Oh Gott, ich bin spät. Ich will noch schnell bieseln. Chillen Sie die Kniescheibe, der Papa ist heute ein bisschen, ich weiß das eh, wie es ist. So, jetzt warten wir erstmal, bis ich mich selber hergrütze, ich fix nochmal. Oh, ich will noch schnell gehen. Das ist aber schnell gegangen, du. Das ist aber schnell gegangen heute. So, sag mal. Ja, da war ich halt gestern so. Und dann vor mir war halt der Bierkasten leer und dann bin ich halt so aufgewacht und dann habe ich mir gedacht, ganz langsam halt. Freunde der Sonne, ganz langsam halt. Timmy Boy, habt ihr schon gesehen? Kriegst du dir daheim Brücke, mehr See, Schluss. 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 Brücke, mehr dir. Wenn wir die Alpenrepublik ausrufen und du die Staatsoberhaupt wirst, heißt es dann Luxemburg. Langsam, Frau Schön, langsam. Halt nicht. Nicht halt. Schluss. Einen wunderschönen guten Abend, den wünsche ich euch auch. Ich weiß noch nicht, wie ich den überlebe, aber ich bin stets bemüht. Timmy Boy, hallo, servus, bin auch da. Grüße zu dir daheim zum zweiten Mal, Timmy Boy. Ich hab dich schon gesehen. Ich war spät. Jetzt warte mal. Flo, Ruhe jetzt. Sufens. Fans Wokscheidel. Let's Play Lemminge. Grüße an Birk Erin. Sufens Wokscheidel. Let's Play Lemminge. Finally. Grüße an Birgerin, die ist noch mehr im Arsch wie ich. Tu dir nicht alle. Die liegt den ganzen Tag schon umeinander. Die liegt vorne auf der Couch und schläft irgendwo im Couchschlitz drin. Schluss jetzt. Mike, merci für 70 Monate, du bist sowieso geschubst. Der Flo, merci dir, gut geil, merci für dein Vordono und merci für den Nachdono. Der Birger, wann erkennt man, dass du ein Programmer bist und ihr Noob, an dem, dass du Truhen öffnen und Leid bestellen kannst und ich Gottverdammt nicht. Schau mal in der Statistik nach, wie viel das du schon gestohlen hast. Das ist ein guter Punkt. Können wir nachher mal. Aber wir haben ja zum Metamark, da können wir kurz reinschauen. Habe ich selber noch nicht reingeschaut, sag ich dir, was es ist. Löwensepp, Kuss auf den Nuss. Habe die ihre Birger als fucking gemütlichen KCD 2 Stream. Was? Ich kann nicht richtig lesen. Draxelrieder, Schlossbrüll. Draxelrieder, das jetzt gut. Hey, was ist der Draxelrieder? Morgen noch ein Draxelrieder, auf, da will nichts passieren. Hey, Sepp! Machst du Draxelrieder? Was ist nix? Saufst du am Tisch, kommt Sepp! Löwensepp, merci dir, Bandelgrauer, merci für den 41 Monate Knädelwusel, merci für den Zwickel. Ist das heute ein Kubienka-Gott? Da fällt mir der Tellerhut. Kuss auf den Nuss, danke schön. Zeigen wir es erst, wie sich mal beruhigen Sie sich. Chill die Kniescheibe, ich hab nicht einmal Hallo gesagt! Black Boomer! Mir ist wieder ein Euro. So, jetzt aber sowas. Hab ich dir. Ich bin's zu wieder, Freitag 20 Uhr. Ich hab irgendwo, ich sag, dass ich noch 1,5 Promille hab. Anfühlen tut es sich so. Ich bin aber auch schon ein bisschen vom Elternschlag. Fühlt sich wahrscheinlich bloß so und fein tut mir gar nichts. Was soll ich machen? Dann haben wir da gesessen, dann war der Bierkasten leer und dann war es eh wurscht. Da war es wurscht. Pro-Zuschauer, mir ist für 47 Monate. Servus benannt, heute schaut die ganze Familie, Lisa, die Alte, Lorenza, Kind und ich. Grüß das alle, Ski. Es ist scheiße, wenn die ganze Familie zuschaut. Kann passieren, dass der Kind vom Zuschauen schon Alkoholiker wird. Was gab's zum Feiern? Nix. Absolut nix. Wisst ihr das nicht? Die besten Festel feiern wir eigentlich immer zu zweit oder zu dritt und ungeplant. Gibt's was zu feiern? Nein, brauch einen Grund, dass ich ein Kasten Bier aussaufen. Eigentlich habe ich schon gemeint. Und eigentlich ist das auch die bessere Einstellung zu der ganzen Sache. Aber das soll ich machen. Ne? Was soll ich machen? Konterkasten, du kannst sagen, Alter, ich will jetzt einen Schluck Bier schmeck. Spei wieder her oder es geht genauso weiter wie gestern? Das kann natürlich auch sein, keine Ahnung. Sogar die Cam wird unscharf, das ist auch so ein lustiges. Oh, warte mal. Ich muss da halber, das ist so behindert, ich muss da halber kurz die Logitech-Software starten. Jetzt pass auf, jetzt ändert sich dann gleich ein bisschen das Beutel nochmal. Sehen? Bin ich ein bisschen blasser wie vorher. Frag mich nicht warum. Und solange die. Na, Freier, nicht! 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 Hallo! Halt doch dein Maul! Oh Gott, und geraucht haben wir auch fast nichts gestern und ach, geh Kim, Alter, hau ab. Freier Dank in dir. Schluss jetzt an alle, ohne Schmarrn. Freitag immer meine Belustigung. Nein, heute nicht. Freier, merci dir. Feierstag, merci für den Zehner. Freitag Check, kalte halbe. Halbe Check, Bürgerstream Check. Besser kann man nicht ins Wochenende starten auf einen geilen Stream. Grüße aus Burg Lengenfeld. Schöne Grüße zurück. Lass dir Bier schmecken. Belass bei einem.
Ich kann mir es wird sehr im Monat. Haben sie sich ordentlich einen in die Rüstung gescheppert, aber sowas von. Oder nur die Muttersprache verlernt. Ein bisschen was von beiden. Ich hab dann bloß noch Kurva, Sacra! Und was, mehr habe ich nicht mehr geschafft. 2 Wörter, hat mein Wortschatz noch. Mach ich mir jetzt wieder den Zwiegel. Max, mir jetzt wieder 14 Monate. Fluffreak, mir jetzt wieder 5,5. So, jetzt wieder was anderes. Wie geht's deine Hunde und Katzen? Denen geht's gut. Blendend. Alle haben ein bisschen stick. Habe so jetzt mal was anderes. Wie geht's deine Hund und Katzen? Sie sind alle ein bisschen stick. Also durch die Bank alle. Außer der Emma, die ist nicht so dick. Oder Gnädel hat ein halbes Kilo 2 und eine Katzenwing im Schnitt 6 Kilo. Das ist auch mal ein gepflegtes Kilo, wenn nicht sogar 2. Außer die Kleine. Ja, okay, Emma ist nicht dick und die Kleine, die Misi, die ist auch nicht dick. Aber alle anderen, fette Fressschweine, müssen wir irgendwie unter Kontrolle haben, ansonsten geht es ja nicht gut. Free Frankie Mercy, Andal Mercy ist immer 30 Monate. Ein Ritter bei einer schlafenden Maid, dem tut seine eiserne Hose leid. Das ist richtig. Oder ihre, je nachdem. Wie das her so was Gescheites stimmt. Ich hab auch gute. Ja, das sagen wir lieber nicht. Philipp der Flogger ist überrascht über 6 Kilo. Ich war halt mit meinen Katzen auch beim Tierarzt und der Koda hat fast 5,5 Kilo. Ja, unser hat halt 6. Was ist da, Herr Grünwald? Ich kann halt nicht so ausrasten, ich bin ein bisschen kaputt. Alles tut in die Ohrwaschel weh. Padre, Kuss auf die Nuss, welcome to the squad, danke für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat habe die Ehre. Padre, wenn ihr mitmacht, ist ein Hundsfot, das haut Dreckere. Sag nochmal. Weil Manu, merci dir für 17 Monate auf einen gemütlichen Stream. Schön haben wir, heute müssen wir wirklich gemütlich machen, Alter. Heute müssen wir, ich hab heute schon gespielt, war schon fleißig heute und einen Haufen Scheiß verkauft und ein bisschen umeinander geskillt und Bier gelesen und ein paar Nebenquests angefangen. Fertig gebracht habe ich keine. Die zweite Hauptquest habe ich fertig gemacht, also das Teufelspack zusammenrotten. Ja, waren ein paar lustige eigentlich Nebengeschichten. Einer ist ein Scheiße, der Suffer. Da habe ich einen geilen Bogen ausgezogen. Der Rest ist hin. Oder der Rest hat keinen Bock mehr. Der hat nicht recht lang da, ich glaube eine Stunde oder so. Also war auch nicht irgendwie weltbewegend. Und dann haben wir uns alle in der Teufelsflucht zurückgesuffen und da haben wir jetzt und da machen wir mit der Hauptquest halt weiter. Damit ihr euch auskennt. Gestern nannte man ihn Birger, heute nannten wir ihn Godwin. Oh, ich bin nur der Godwin, da muss ich irgendwas Gutes tun, damit ich der Goodwin wird. Hast du das gewonnen vom Istwan geholt? Huber, es tut mir so leid. Was glaubst du? Wenn ich gestern um 4 Uhr Nachmittag zum Saufen angefangen habe, was soll ich machen? Alter? Ich hab den Kommentar schon gegeben. Ich bin mir nicht sicher, ob du den Kommentar geschrieben hast oder ein paar andere. Aber es ist vollkommen wurscht. Irgendjemand hat das geschrieben, dass wir einen Istvan, das ist der Typ, den wir aus dem Fenster gejietet haben, dass wir den in Troski, in dem vorherigen Gebiet, kann man den sein Grab suchen und den sein Gewand klauen. Und uns da interessieren, was passiert, wenn wir mir auf den Erik stoßen. Es wird früher, ich gehe schwer davon aus, dass das früher oder später passiert, dass wir ihn umbringen müssen, also mindestens. Dass wir nur ihn umbringen müssen, ich glaube, dass wir den ganzen Rest auch umbringen. Beim Sigismund bin ich mir noch nicht so ganz sicher, aber ist ja wurscht. Was passiert, wenn wir währenddessen bei der ersten Begegnung einen Istvan sein Gewand haben? Das darf mich wirklich interessieren, das war ein sauguter Vorschlag. Wer immer da drauf gekommen ist, war es der Huber wahrscheinlich, aber ja, so. Darf mich interessieren. Muss ich irgendwie übers Wochenende schaffen. Aber was ich übers Wochenende tue, erst mal schlafen. Den morgigen Tag werde ich nicht erleben. Ja, das war ich. Entschuldige meine Penetranz. Es darf mich bloß interessieren. Also, Penetranz ist was anderes, Mr. Huber, als einmal da eine Chat-Nachricht schreiben. Da muss schon mehr passieren. Und ich muss einen ganz furchtbar schlechten Tag haben, dass ich da negativ drauf reagiere. Alles gut. Alles gut. Ich hab bloß deinen Namen nicht mehr in. Weißt du, in die Kommentare auch der Huber? Muss eigentlich fast so sein, aber das ist mir schon ein paar Mal aufgefallen, dass Leute in die Comments anders heißen als im Chat. Mir schon ein paar Mal aufgefallen. Habe ich das Gefühl. Aber ist eh wurscht. Ich sage, das ist mir sehr wurscht. Wolfric, darf ich da etwas spoilern zu einem... Manu! Wir sind nicht drin. Manu, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, aber der Manu. Hase, es du Rosa-Schutz legt. Ich hab noch überhaupt nichts zlegt. Ich hab heute eine Quest angefangen mit der Katharina, aber man denkt, da haben wir eine Schwänzeln. Aber im Badehaus war ich. Ich hab da irgendein random mal die zusammengehauen. Muss dabei glauben. Um den Rest kümmere ich mich am Wochenende. Ich hoffe. Ja, außer mir rutscht morgen wieder Kassenbier aus, was weiß ich, Alter. Ich mag eh schon nichts mehr sagen. So, Kinder, 10 nach ist. 10 nach ist, selbst an einem Freitag fahren wir mich um 10 nach gemütlich reingetüdelt. Ich kann heute noch nicht versprechen,
dass wir bis um 12 Uhr da sitzen. Aber ich bin stets bemüht. Geralt! Merci für 8 Monate. Hey, ist dieser PlayStation-Controller? Was? Das? Ein Kasten Bierleih ist vielleicht schon, ja. Jetzt ist er Ruhe. Leute, Dankeschön. Kuss auf die Nuss, Alert Sounds aus. Wir sind hier. Sind wir da? Ja, gut. Ist alles ist da. So. Bitte lehnen Sie sich, ich tue mein Mikrofon wieder weg. Hoffentlich schauen wir uns jetzt einfach 2 Stunden lang Dialoge an und ich muss nicht viel schmerzen, das war super. Herr Wulfric, ich hab nichts zu spoilern, ich mag nichts. Schluss. Ich hab den halben Satz vorgelesen. Oh, die Hälfte wieder vergessen. Nee, ist wurscht. Ist wurscht. Oh, Grafikkarten auftragen. Guter Punkt. Habe ich das heute Nachmittag schon da? Weiß ich nicht mehr. Nein, natürlich nicht. Ich glaube, dass das total wurscht ist. So, ist schon drin. Ladescreen am Start. Ich habe uns platziert an der Teufelszuflucht. Das ist das Wirtshaus, wo wir am Anfang hingekommen haben, wie wir in das neue Gebiet gekommen sind. Und da, glaube ich, müssen wir jetzt mit dem Schischka schmatzen. Und zur Komplettierung lesen wir da noch schnell den Text vor. Die Höhle des Löwen. Sigismund und seine Schergen haben unsere Pläne durchkreuzt. Wir müssen uns vorbereiten und zurückschlagen. Die Lage sieht für uns alle nicht gut aus. Ich sollte Schischka berichten, was in der Stadt passiert ist. Wir müssen uns einen Plan überlegen. Und das Letzte, was in der Stadt passiert ist, ist dieser Überfall auf dieses jüdische Viertel, wo wir uns dann haben wir ein paar Leute gebracht und haben uns dann rausgeprügelt. Und jetzt wird sich beraten, was wir tun. Da sagst du, ich habe so viele Nebenquests angefangen und nichts davon irgendwie fertig geschissen gekriegt. Soll ich machen? Ne? Hey, was ist das? Hey, was ist das? Geil, ja, jetzt machen wir das. Hey, was ist das? Wie sie da ist. So, ab zum Schischka. Schischka bleibt. Es skillt aber ein bisschen. Und ein bisschen an der Rüstung umeinander, an den Beinplatten und so weiter. Es ist immer noch nicht der Wahnsinn, aber es klang überall. Das Schwert habe ich mir repariert und sauber aufgeschliffen auf 100. Das sagst du, da gibt's das, da drehst du mir jetzt rein. Pass auf, habe ich irgendeinen Skillpunkt übersehen? Nö. Unser Ausdauer ist ein bisschen schlecht, weil wir gestern gesoffen haben. Das passt. Ich habe mir einfach nur dem Spiel angepasst. Im Spiel haben wir gestern auch gesoffen wie die Behinderten, darum ist der Ausdauer nicht so ganz fit, aber das hilft ja nicht. Und ansonsten habe ich überall ein wenig alleine geskillt. Auf was ich hinskillen wollte, deswegen habe ich so viele Bücher gelesen, und so gibt es da unter Wissenschaft einen interessanten Punkt, der heißt Entdecker. Da wird die ganze Karten aufdeckt und sämtliche Points of Interest und so weiter. Das war schon ganz geil. Aber da brauche ich erst Stufe 18, da muss ich noch ein paar mehrere Bücher lesen oder klauen oder was auch immer. So, da sind wir nun. Wo ist der Schischka-Blatt? Da kommt der runter. So, servus, grüß Gott. Haben wir fit? Wo gehst du denn hin? Schischka, Blatt, sitzt irgendwo hin? Ja, schmerzt mir da mit ihm. Ich bringe Neuigkeiten aus Kuttenberg. Was wirst du jetzt tun? Ja, Neuigkeiten aus Kuttenberg, so. Schlechte Kunde aus Kuttenberg. Eriks Soldaten und der Pöbel der Stadt haben das jüdische Viertel in Brand gesteckt. Zum Glück konnten wir die meisten retten, aber sie werden bestimmt kein Bündnis mehr mit uns schließen. Scheißdreck. Wo sind sie jetzt? Samuel und der Rabbi haben die Überlebenden nach Kolin gebracht. Verdammt! Wir müssen Knochenteufel und Kapon finden und dann überlegen, was wir tun. Aber zunächst gibt es da noch etwas zu besprechen. Ich habe Katharina als Spion in Sigismunds Lager geschickt. Aber ihr versucht wohl, die Morde in Kuttenberg aufzuklären. Soll ich ihr sagen, dass sie in die Stadt zurückkehren soll? Oder willst du die Mordermittlungen ruhen lassen? Ich wollte es gerade sagen. Ich hab doch gerade mit der Katharina eine Quest angefangen, um so Mordsachen aufzuklären. Das ist natürlich jetzt ärgerlich, dass diese Quest abgebrochen wird, weil da war ich eigentlich schon relativ weit. Ja gut, hätte ich es mal fertig gemacht. Birger, du fetter Vollidiot. Hilft eh nicht. Wir haben Wichtigeres zu tun. Dann müssen wir leider Gottes die Morde dürfen wir nicht aufklären. Hilft nicht. Sakra! Sakra! Das ist mir völlig entfallen. Aber in Anbetracht dieses ganzen Durcheinanders sollten wir die Morde wohl fürs Erste vergessen. Wir haben Wichtigeres zu tun. Hühner, es war Das finde ich auch. Also dann, alle warten schon auf uns. Schade, Meine Quest Herren, viel geschlagen. es ist sicher allen klar, in was für einem Schlamassel wir uns befinden. Wir wurden in Raborsch überrumpelt. Und haben sie fast uns allen den Garaus gemacht. Ja, und sie haben das jüdische Viertel angegriffen. Vielen Dank für die Erinnerung. Das hätte ich fast vergessen. Immerhin konnten Heinrich und Kubienka die meisten der Leute dort retten. Stimmt. Gute Arbeit, Männer. Wie lief es denn ab? Ich finde immer interessant, wenn ich mein Liquid abschläge, dass die Leute so erstaunt sind, dass ich das Liquid abschläge. Das tue ich immer schon. Stimmt, gute Arbeit, Männer. Wie lief es denn ab?
Kinderspiel, alles ging den Bach runter, wir hatten sehr viel Glück. Also da geht es jetzt wahrscheinlich um die Flucht aus dem jüdischen Viertel. Es ging alles den Bach runter. Wir haben es zwar rausgeschafft, aber halt mit sehr viel Glück, aber einen Haufen Leid gestanden. Wenn ich ehrlich bin, hatten wir wahnsinniges Glück. Wir sind eingetroffen, bevor es richtig zur Sache ging. Nur deshalb konnten wir die Leute retten. Glück am Arsch. Wir haben den Mistkerlen eine Abreibung verpasst. Sie dachten, sie könnten alles anzünden und plündern, aber wir haben es ihnen gezeigt. Wie schön, dass euch das Leid meines Volks zur Unterhaltung dient. Jetzt wüsste ich nur noch gerne, wie ihr Rache üben wollt. Nun, was genau schwebt dir vor? Wir müssen zurückschlagen, wir dürfen nicht aufgeben, komme was wolle. Ja, ein bisschen Redekunst üben. Wir dürfen nicht aufgeben. Komme was wolle. Brücke gesund ist es aber auch nicht. Ist mir bewusst, dass man aber auch scheiße Sigismund die Herrenvereinigung und eine ganze verdammte Armee hinter sich. Und was haben wir? Wir wollen mehr sehen, Nom lecker Liquid. Einen Scheißdreck. Kommt schon, Jungs. Nichts mehr. Lufts Armee kommt bald an. Es wäre völliger Wahnsinn, vorher irgendwas anzustellen. Es könnte noch Wochen dauern, bis sie eintreffen. Bis dahin hat uns von Bergo gefunden und eingesperrt. Wir müssen diesen von Bergo loswerden. Schließlich stecken wir doch nur wegen ihm in dieser Situation. In dieser Scheiße, Herr Hans. Du musst kein Blatt vor den Mund nehmen. Herr Hans hat recht. Nein, von Berghoff ist Sigismunds Marionette. Nein, erst kümmern wir uns um Erik. Wären wir jetzt zum Auftragsmörder, oder was? Ich verstehe jetzt nicht ganz. Was? Nein, von Berghoff ist Sigismunds Marionette. Nein, erst kümmern wir uns um Erik. Den Erik darf ich halt gern heute nicht umbringen, weil ich gern nur das Gewand suchen möchte. Aber machen wir mal, Herr Hans hat recht. Herr Hans hat recht. Es kotzt mich an, wie von Bergo uns die ganze Zeit an der Nase herumgeführt hat. Dieser Pisser ist Sigismunds rechte Hand. Also hacken wir sie ab. Warum wir ihn töten sollen? Du weißt, wie viele Lösegeld für den Bastard winken uns. Seid ihr alle hohl? Von Bergo verkriecht sich in Manneschau. Falls nicht zufällig einer hier fliegen kann, kriegen wir ihn nicht zu fassen. Stimmt, für eine solche Burg bräuchten wir ein Dutzend Männer, Leitern, vielleicht sogar einen Triebock und eine Kanone. Was heißt denn hier vielleicht? Wir bräuchten auf jeden Fall eine Kanone. Dann wir stellen die benutzt von Bergo in Nebakow. Warum stehlen wir nicht einfach das ganze Silber vom italienischen Hof und kaufen unsere eigene, hä? Benutz mal deinen Kopf, bevor du den Mund aufmachst. Moment mal. Vielleicht ist Janoschs Einfall gar nicht mal so übel. Kanone klauen. Wie meinst du das? Schon wieder eine deiner aberwitzigen Pläne? Wie meinst du das? Was meinst du? Ich habe Katharina vor kurzem als Spion in Sigismunds Heerlager nahe Opatowitz geschickt. Sie hat mir berichtet, dass von Bergos Kanone dort untergebracht ist. Aber scheinbar gerät dort so langsam alles außer Kontrolle. Deshalb bringt das Prager Regiment, das er anführt, sie bald nach Sedlitz. Und vielleicht ist sie unterwegs nicht besonders gut beschützt. Also stehlen wir sie. Im Stehlen sind wir eigentlich ziemlich gut. Also stehlen wir sie, ja? Wir warten, bis sie eine Schlucht passieren und dann spicken wir sie mit Pfeilen. So wie ihr es mit uns vor Nebakow gemacht habt. Da hat ja jemand was von mir gelernt. Aber so einfach wird das nicht. Einer von uns sollte sich unter die Prager mischen, damit er sie im Auge behalten und uns Bescheid geben kann, wenn sie aufbrechen. Und wenn wir Erfolg haben? Was dann? Wir sind 5,5 Männer. Sogar mit einer Kanone könnten wir Manneschau nicht einnehmen. Wir brauchen Verstärkung. Allein können wir nicht viel ausrichten. Zeig mir mal jemanden, der dumm genug wäre, uns zu helfen. Irgendwo findet man immer ein paar Söldner, oder? Und wie willst du die bezahlen? Hä? Ich hab sicher nicht genug Münzen, Gottverdammt. Oder für seinen Frisier ausgeben. Von Bergo muss sterben. Qualvoll. Und vor allem so bald wie möglich. Und wenn ihr zu wenige seid, könnte euch das vielleicht weiterhelfen. Mein Gott, das ist mal ein erfreulicher Anblick. Warum zum Springi, Teufel willst hast du du jetzt das sagen, aber nicht für die früher so wie die? ausgepackt? Das hätte uns eine Menge Geschwafel erspart. Und auf deine Frage zurückzukommen, kannst du eigentlich frei zurück in die andere Region? Ich glaube, ja. Da müsste entweder vor der Teufelsding oder vor Sugdol, das erste Gebiet, wo wir angekommen sind, müsste der Kutscher stehen. Und da kannst du für 500 Groschen in das erste in das erste Gebiet zurückfahren, wenn du magst. Habe ich aber noch nicht getan. Danke, Samuel, das können wir nicht annehmen. Woher hast du denn so viel Geld?
wir stellen mir keine unangenehmen Fragen jetzt mehr. Wir wissen die Hilfe sehr zu schätzen, Samo. Glaub mir. Und falls du noch mehr von diesen Geldbörsen hast, sagen wir nicht nein. Wenn ihr erlaubt, Monsieur, vielleicht kann ich etwas beisteuern. Richtig, Sibian. Ich kenne einige Söldner in dieser Gegend. Sie sind vielleicht nicht la Cavalerie Royale, aber für so eine Summe werden sie mal Stress, ich bin bis nicht auf besoffen. den letzten Stein einreißen. Ah, ein Trupp Söldner, ein Überraschungsangriff und eine Kanone in der Hinterhand. Damit lässt sich doch was anfangen, was? Nicht so schnell. Noch haben wir die Kanone nicht. Dann holen wir sie uns verdammt nochmal. Wir suchen einen geeigneten Ort für den Hinterhalt und schicken einen Spion in ihr Heerlager. Den haben wir doch Wie schon. wär's mit dir, Heinrich? Du lässt dich ins Prager Regiment aufnehmen und wenn sie die Kanone nach Sedlitz bringen, gibst du uns über Katharina Bescheid. Immerhin werde ich Katharina sehen. Wieso schon wieder ich? Schon wieder ich? Kann das nicht jemand anderes machen? Der Teufel und ich müssen einen Plan schmieden. Herr Hans könnte erkannt werden und die anderen... Nun sagen wir, du hast noch die beste Chance auf Erfolg. Na schön. Dann ist es Hab beschlossen. gewusst, dass ich nicht Heinrich auskomme. geht zum Habt sogar Lager. eine Katharina Verschläge. wird dir alles Wichtige erzählen. Du findest sie dort im Badehaus. In der Zwischenzeit kann Bula nach Maleschau gehen und herausfinden, wie von Bergo und seine Männer aufgestellt sind. Aber nur gucken, nicht anfassen. Za kogo ty mnie kurwa masz? Viele Soldaten essen auch viel. Wir müssen unsere Vorräte aufstocken. Ich gehe auf die Jagd. Diese Schenke ist mir sowieso ein wenig zu überfüllt. Und was machen wir in der Geht er schon wieder Zwischenzeit? wieder ran, der Wir Hui. werden den Pragern einen äußerst herzlichen Empfang bereiten. Was sagst du dazu, Herr Hinek? Also? Worauf zum Teufel wartet ihr denn alle noch? Habt ihr nicht zugehört? Bald fängt der Spaß an. Da klingt nach einem halbwegs soliden Plan. Triff dich mit Katharina im Lager. Ja, aber ich kann doch da jetzt nicht einfach reinreiten und sagen, ja, servus, kann ich bei euch mitmachen. Wo müssen wir denn da hin? Wo gehen wir denn da am Gescheitern da? Da reiten wir mal ein bisschen durch die Prärie. Da gehen wir jetzt einmal nach Horschan. Oh, irgendwo wie gesucht. Folgendes. Einen von unseren Mitstreitern da, und da ist jetzt keiner am Tisch gesessen, glaube ich. Das war die Nebenquest, also die Nebenhauptquest, die zweifarbige. Da habe ich einen vom Pranger in Miskowitz befreien müssen. Das heißt für mich, nach Miskowitz ist es erstmal eine Zeit lang. Da kommen wir nicht hin. Geht nicht. Brudi, geht nicht. Dann gehen wir nach Horschan und reiten wir weiter. Das wird das gescheiter sein. So. Hoffentlich bin ich mitten unter dem Weg nicht wieder. Lass mal ein Pferdal her. Da haben wir ein Pferdal am Start. So. Wo müssen wir? Ich glaube, es war Richtung Süden, gell? Ab dafür! Lauf! Der Karl hat mir die weise Empfehlung gegeben, ich sollte mir mal an die Pferdl anschauen. Dann hätte ich fast geantwortet, mir das geht nichts über die Pebbles. Hier! Aber ich sitze ja auf dem Haring. Also muss ich sagen, es geht nichts über den Heinrich sein Haring. Ich bin Austauschsoldat des Griechenlands. Warum denn das? Freilich kann man da mitmachen. Für 5 Euro im Monat bist du wahrscheinlich. Ja, das gehört einfach auch nach 55 Stunden gehört das einmal gesagt. Du reizt da irgendwo am Arsch der Welt und ich gebe dir Brief und Siegel, dass du dieses Modell von diesem Teich mit den Felsen dahinter und mit dem Wald und so nicht noch einmal identisch irgendwo... Moment mal. Da Höhle hinten. Entschuldigung, da muss ich jetzt kurz reinluhen. Oder hinluhen. Lass mich mal da luhen. Kann man da reingehen? Oh. Nein, das wollte ich nicht! Nein! Haring, das wollte ich nicht. Jetzt stehst du wieder das Knie in der Läden drin, du Zipfel. Oder? Ja, das ist jetzt, ich weiß es auch nicht. Hätte für mich fast ausgeschaut, als hätte ich nicht durchgekommen. Ich weiß nicht, was es ist. Hängt da einer? Wo hängt da einer? Shit, da hängt einfach ein. Da hängt dann einfach wirklich einer! What? Gehängt der Jäger. Erst einmal bestehlen. Mir nichts passiert. Seine Groschen sind jetzt meine. Schlüssel des Henkers. Reisestiefel? Und da ist ein Taschel gewesen, das habe ich schon gesehen. Schmiedeanleitung für einen gewöhnlichen Säbel. Und eine Königswürfe. Möchtest du mich jetzt total verarschen? Okay.
Das ist aber nicht der, der vor Kuttenberg hängt. Den habe ich immer noch nicht geholt. Ja, ich weiß schon, los mich. Gas. Ja, das bin ich. Ist da. Wird es aber gestanden? Nein. Gas! Das war mir jetzt. Kein Mensch jetzt aufgefallen, wenn mir nicht aufgefallen war. Das ist eine sehr einzigartige Stelle, wie viel Liebe, dass man da wieder eingesteckt hat. Nein. Da haben wir mich schon noch auf dem richtigen Weg. Nicht nach Norden, wir müssen nach Süden und dann rechts. Nein. Musst du was sagen, wenn wir in die falsche Richtung reiten? Hier! Hin. So. Nochmal kurzer Blick. Ja, die Sachen können heute ein bisschen dauern, Kinder. Schneller! Was soll ich machen? So, jetzt aber. Wo müssen wir? Links müssen wir. Schneller! Haben wir schon unterwegs. Ah, oder weg, Entschuldigung. Ja. Hätten wir auch schon da sein können, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Schaut alles so seltsam auf. Jetzt aber. Was soll's? Oh, Zeitverschwendung. Hey, guter Mann, ich muss mit dir sprechen. Hey! Was lungerst du denn hier herum, alter Mann? Geht es dir gut? Geht so. Ich bin Herr Jeschek von Holochlawi. Und ich bin Heinrich. Tja, Heinrich, tut mir furchtbar leid. Aber das ist ein Überfall. Was? Bitte mach es mir nicht schwerer, als es bereits ist, und ergib dich. Ich will dir nicht wehtun. Du willst mich wohl vergackeiern. Leider nicht. Hey, Gib was mir ist? dein Geld, damit wir es hinter uns bringen. Rühr mich an und ich brech dir die Beine, du alter Knochen. Beruhige dich, guter Mann. Glaub mir, das tut mir genauso weh wie dir. Das bezweifle ich. Was bist du denn für ein seltsamer Räuber? Räuber? Du wagst es, mich so zu beleidigen? Und wie soll ich dich dann bitte nennen? Ich bin ein ehrenhafter Mann. Nur hatte ich in letzter Zeit wenig Glück. Das kann ich sehen. Selbst dieser Überfall läuft nicht gerade gut für dich. Was du mir am Anfang zugerufen hast, wirkte eher wie ein unhöfliches Betteln um Almosen. Was hätte ich denn sagen sollen? Was soll denn jetzt das? Soll ich dir jetzt Tipps geben, wie er Leute ausraubt? Mit Höflichkeit jagst du keinem Angst ein. Versuch's mal so. Das ist ein Überfall, ihr Sackgesichter. Und wenn ich auch nur einen Piep höre, steche ich euch die Augen aus und serviere sie euch auf einem Teller. Oh nein, nein, so bin ich nicht. Ich sehe zwar nicht so aus, aber ich bin noch ein Ritter. Warum überfällst du dann Leute, Herr Ritter? Wärst du als Söldner oder Wachmann nicht besser aufgehoben? Dafür muss ich erstmal mein Pferd und meine Rüstung zurückbekommen. Sonst bin ich als Ritter nutzlos. Jemand hat dir Pferd und Rüstung gestohlen? Wie? Eine lange Geschichte. Alter Mann, ich hab keine Zeit für lange Geschichten. Ich wollte Hauptquest machen. Die Kurzfassung bitte. Sonst gibst du noch den Löffel ab, bevor du fertig bist. Erst diente ich in Sigismunds Armee. Okay, Todesurteil. Ich geriet aber in Streit mit dem Kommandanten Zawisch von Garbo. Wir beleidigten uns so heftig, dass ich die Beherrschung verlor und ihn zum Duell herausforderte. Dein Mann, na, mein Mann, dein Mann, was? Jeder von uns setzte sein Pferd, seine Rüstung und seine ritterliche Ehre ein. Und ich verlor alles. Was soll das denn? Ich soll einen Dieb bemitleiden? Such dir für sowas einen Priester. Lach du nur. Aber ich musste etwas unternehmen. Wir holten Vorräte in Betschwar. Und Zawisch ließ das ganze Dorf niederbrennen, ohne mit der Wimper zu zucken. Ich war der Einzige, der etwas sagte. Es war ehrenhaft von dir, für das einfache Volk einzustehen. Mag sein, aber ich habe dafür bezahlt. Keine gute Tat bleibt ungestraft. Nun brauche ich Geld, um meine Sachen wiederzubekommen. Und ich hielt dich für einen erfahrenen Kämpfer. Daher wählte ich dich. Wenn ich schon zu etwas so Verachtenswertem gezwungen bin wie Raub, dann wähle ich nur Leute, die sich auch wehren können. Es tut mir wirklich leid, alter Mann, aber wie du gesagt hast, du kämpfst für den Sigismund. Nun, man erntet, was man sät.
Es hätte viel schlimmer enden können. Was hast du denn erwartet? Du hast ja vielleicht Nerven. Aus deinen Stiefeln guckt Stroh und du willst mir was über ihre erzählen? Total jung, ich hab neue Schuhe gekauft. Halt dein Geld und geh mir aus den Augen. Was tust du denn da? Du zielst genau auf mich. Ich geb auf. Vorsicht! Ja, du hast einen Pfeil im Auge. Was? Wann das? Oh, ist der Pfeil rausgefallen. Oh, der hat 500 Groschen dabei, der Uhren. Hoglung oder mich auch noch. Ach, scheiße, jetzt habe ich ein Mäus gestohlen. Ach, das wollte ich nicht. Ach, was tue ich? Bundaube, abwerfen, jetzt muss ich den Scheiß wieder. Ja, das passiert halt, wenn man 2-3 Promille hat. Langer Gambison, weg mit dem Schund, Reitergürtel, den gehen wir uns behalten. Lederhandschuhe, weg. Armschienen gehen wir behalten. Die können wir behalten, gepolsterte Beinlinge, brauche ich nicht. Was haben wir da noch? Jescheks Sporen. Die geben voll viel Charisma. Ja, dann hast du sich schon rentiert. Landstreicherstiefeln. Weg. Reiterstiefel weg. So, hier. Einmal Blätter hergerät, drängst dein Gewand. Tschüss dann. Vollidiot. Aufwerfen, Haring. Weiter im Programm. Müssen wir hin. Eigentlich müssen wir da jetzt durch den Wald ausreiten, damit wir da einigermaßen umkommen. Das tun wir jetzt auch rechts. Der Haring, der navigiert uns da schon durch. Das kriegen wir schon. Kinder, das kriegen wir schon. So, los. Und da kommt geschaut ein bisschen durch den Wald zum Galoppieren. Kann man auch noch ein bisschen rudern auf dem Weg, damit wir ja keinen Meter nicht zusammenbringen. So, los jetzt. Ja! Einfach straight aufs B zu. Was ist das da? Voll scheich. Du hast gerade eine starke Quest liegen lassen. Tja, hätte mich mal nicht so gescheit dahergeredet. Muss schon Straße schauen! Heinrich! So nicht! Ja, so 50 Meter über dem Lager ist ein Schnellreisepunkt. Den soll jetzt da sichern. Ich verstehe. Muss ich erst mal da oben kommen, ohne dass das Viertel Taxen bricht. Das war eine Sache. Haben wir schon da. Da 50 Meter über dem Lager Schnellreisepunkt. Guter Tipp, machen wir. Schneller! Kommt davon, wenn man besuchen aus Pferd steigt, das stimmt. Da hast du gesagt, nördlich davon, gell? Dann reiten wir da einmal aus der Dumm, wo ist denn der Eingang? Alter, das ist voll das Riesenlager, was geht denn da ab eigentlich? Mann, wie da? Ah, so nördlich vom Lager, wo reiten nie umeinander. Müssen wir noch mal umdrehen. Dann gehen wir da auf quasi. Ah, ja. Drehen wir noch mal um. Hilft dir nicht, los. Hilft dir nicht, los! Rennen, einmal geht noch. Und dann muss unser Pferdl kurz mal don't drink and ride. Hey, du da, komm her! Haben wir einen Punkt gekriegt? Nö. Ah, meinst du da vielleicht? Da düdelt man schnell hin, ich weiß, ich kann mir schon denken, warum. Das muss ich später nämlich da wieder arbeiten und da habe ich überhaupt keinen Bock dazu. Dann reiten wir da schnell in die Bude ein. Oh, Patowitz! So, gelangt man, wieder schauen. Wieder schauen! Ich bin ein bisschen verwirrt darüber, dass wir mir... Überall hängen Leute miteinander. Wieder? Komm her! Wieso herkommen heißt's? Wo willst du denn bitte hin? Ins Lager natürlich. Oh ja, die wollen dich Jordan. da alle unbedingt sehen. Hier dürfen keine Fremden rein.
Also dreh dich um und geh wieder in den Misthaufen zurück, aus dem du kommst. Wachen bestechen. Können wir uns nicht einigen? Ich möchte gern durch euer Lager spazieren, aber meine Geldbörse ist wirklich schwer und ich will nicht so viel Gewicht mit mir rumschleppen. Oh, wenn sie dir zu schwer ist, kann ich dir helfen. Das soll man als guter Christ ja, oder? Für 500 scheiße doch nicht lang umeinander. Hier, bitte sehr. Aber errege bloß keine Aufmerksamkeit. Wenn dich jemand anhält, haben wir uns nie gesehen. Verstanden? Passt schon! Ist mir wurscht. Was sind 500? Das sind nur einmal Beinschienen in irgendeinem Trottel verkaufen. So, Sigismunds Lager. Was haben wir da mit denen? Da ziehen wir mal unser Gutsgewand an. Ob man ein paar neue Items kauft, ja? Grüne Google zum Beispiel. Und Sporen und Handschuhe und neue Stiefel und so ein Scheiß. So, die Frage ist, wo wir jetzt hin müssen. Zur Katharina. Katharina ist da drin, die ist im Badehaus da drin. Kann ich das benutzen? Das sage ich doch. Deine Männer haben all meine Krüge zerschmettert. Außerdem kommt erschwerend hinzu, dass sie fast ein ganzes Fass Wein ausgesoffen haben. Geht ich nur jemanden. Dorota musste für deinen Wilden in den Wald. So, Katharina! Überlebung 20 plus Spezialisierungspunkt. Achtung, den müssen wir schnell skillen, weil den Fehler mache ich oft. Da sind manchmal XP-Skills drin und die bringen es natürlich nicht, wenn ich was da sehe. So, jetzt pass auf. Du bewegst dich wie ein Waldgeist durch das Unterholz, deine Ausdauer stellt 25 schneller wieder eine Stärke, blablabla. Der restliche Effekt. Leschi habe ich eigentlich die ganze Zeit, wenn ich außerhalb von einer Stadt bin. Herzsucher 2, Treffer in die Brust, sehr gut. Kreuzheben, wenn du Kräuter sammelst, ja, nimm mal Leschi 2. Leschi 2! Katharina! Ich schau dir auf die Tepf! Jischka schickt mich. Ah, da bist du ja. Heinrich, was tust du denn hier? Žižka schickt mich. Können wir irgendwo reden? Unter 4 Augen, meine ich. Herr im Himmel, das ist wieder einer eurer Pläne, habe ich recht? Na schön. Vielleicht. Komm lieber am Abend her. Jetzt ist es zu auffällig. Was hast du jetzt gesagt? Ich habe nicht aufgepasst, weil ich wieder in den Chat geschaut habe. Das heißt, muss ich den Gehilfen Tobias herausfordern, der von allen Schätzchen genannt wird. Nicht? Da drinnen habe ich gesagt, ich soll erst abends in den Badehaus gehen. Abends in Badehaus gehen. Tagsüber sind da zu viele neugierige Augen. Was du jetzt bleibe da stehen und schau blöd, oder was? Dann stehe ich mir jetzt da so ins Eckerlein. Und dann warten wir mal bis um 21 Uhr. Wird schon passen. Schauen wir mal. Habe ich den Waffenknecht jetzt so die... Bin schon fit. Tu dich nicht hinunter. So, kann ich da auch baden gehen? Ich hätte eigentlich mal baden gehen können. Hauen wir die Kehen zusammen oder so. Da, wo ist die Alte? Da ist! Sitzt da wieder da. Du hast jetzt den ganzen Tag gestickt, bist aber nicht recht viel weitergekommen. Das darf mich jetzt interessieren. Das darf mich jetzt interessieren, ob vorher das Battle genauso weit war wie jetzt. Wenn das Battle jetzt weiter ist wie davor, dann rast du komplett aus. Depp. Können wir jetzt reden? Hier bin ich. Komm, ich weiß, wo wir ungestört reden können. Wo wäre das? Hör auf, Fragen zu stellen und fang an, dich auszuziehen. Du willst hier reden? Du wolltest doch ungestört sein, oder? Wenn uns hier jemand sieht, denkt er, du bist einfach nur ein Kunde. Und entspann dich mal ein bisschen. Du bist so steif, als würdest du das Brandeisen erwarten. Wie soll ich mich denn entspannen? Gut, ich versuche es. Um ehrlich zu sein, passiert gerade genau das Gegenteil. Was? Das sagen wir natürlich nicht. Wie soll ich mich denn in dieser Situation entspannen? Ach komm, Heinrich. Willst du sagen, dir hat noch nie eine Frau den Rücken geschrubbt? Mittel, bei dir ist es anders. Das müssen wir fast probieren. Nur Theresa, nur die Herrin Tallenberg. Da gab es ein paar. Ich bin kein Frauenheld. Ja, bei dir ist es anders, Miti. Das schon, aber bei dir ist es halt anders. Bild schaut genauso aus. Gefühl. Okay. Das war jetzt sauber All unseren Abenteuern. Ach komm schon. Von mir musst du doch nicht schüchtern sein. Schon gar nicht wegen dem, was ich da im Zober sehe. Also, das Wasser ist ziemlich kalt. Und ob es das ist? Also verrat mir schnell, was das hier wird, bevor du noch komplett einschrumpelst. Žižka hat dich geschickt. Ja. Es geht um von Bergos Kanone und die Prager, die auf sie aufpassen. Oh, sitzt an mir Kroche? Sie sollen wohl bald nach Sedlec aufbrechen. Ja, sie haben die Kanone. Und? Wir wollen sie ihn unterwegs stehlen. Habt ihr den Verstand verloren?
Wisst ihr nicht, wie gefährlich das ist? Doch. Deshalb hat Schischka mich ja hergeschickt. Ich soll mich bei den Pragern einschleichen und sicher gehen, dass hier bloß nichts schief geht. Und wofür brauchst du dann mich? Informationen. Wann brechen die Prager auf? Wo ist die Kanone gerade? Wer hat hier das Sagen? Kann man eigentlich abstehen in der Nacht. Was dann? Mich da so viele Sachen interessieren. Was da jetzt passieren, wenn ich in der Nacht durch das komplette Lager gehe und alle umbringe? Was ist dann? Wann werden die Prager die Kanone nach Sedlitz bringen? Das solltest du doch herausfinden, oder? Aber offenbar hat sie irgendwas abgehalten. Manchmal schnappe ich Beschwerden darüber auf, dass sie längst aufgebrochen sein sollten. Also dauert es nicht mehr lang. Wo ist die Kanone gerade? Wo ist die Kanone gerade? Im oberen Teil des Lagers bei den Zelten des hiesigen Feldherrn. Sie haben eine Palisade um die ganze Hügelkuppe errichtet. Und die Wache am Tor lässt nicht einfach jeden durch. Außerdem soll sich dort wohl das gesamte Schwarzpulver befinden. Und du denkst, dass sie im Lagerhaus ist? Sie kann nur dort sein. Hier unten habe ich sie nicht zu Gesicht bekommen. Und zum oberen Teil habe ich keinen Zutritt. Ich hätte nur eine zweite Option, erzähl mir mehr über die Kanone, und als zweite Option hätte ich erzähl dir etwas über meine Kanone. Was kannst du mir über die Kanone sagen? Nicht viel. Sie nennen sie den Finger Gottes und sie hat ein Vermögen gekostet. Herr Birdlike. I see. Wer hat hier das Sagen? Wer hat hier das Sagen? Das ist eine recht komplizierte Frage. Aber im Grunde genommen gibt es hier 3 Feldherren. Die haben hier das Kommando. Sigismund versteckt sich mit seinen Speichelleckern in Sedlitz und schert sich nicht groß drum, was hier los ist. Die Kumanen stehen unter dem Befehl eines Kerls namens Tschertan. Dann gibt es noch Grosaf, den Anführer des Lagers, und die Prager, angeführt von Dietrich Katz. Dietrich Katz! Hast du eine Ahnung, wie ich mich bei den Pragern einschleichen kann? Am besten solltest du dich ihnen anschließen. Ihnen fehlen ständig Männer, aber das wird nicht einfach. Am besten gehst du sofort zum Kommandanten. Sein Name ist Dietrich Katz. Nur werden sie dich nicht zu ihm lassen. Aber unten beim Schießstand dürftest du einen Kerl namens Krähe finden. Er ist ein Korporal bei den Pragern. Du erkennst ihn an seinem großen schwarzen Schnauzbart. Er ist die rechte Hand von Katz. Also versuch dein Glück bei ihm. Aber was ist, wenn er mich ablehnt? Dann gehst du ihm so lange auf die Nerven, bis er sich umentscheidet. Was sonst? Und wenn ich ihnen beitreten darf? Was dann? Dann findest du heraus, wann sie nach Sedlitz aufbrechen sollen und warum sie noch hier sind. Und sobald du das mit denen geklärt hast und ihr euch mit der Kanone auf den Weg macht, gehe ich schnurstracks zur Teufelszuflucht und sag Bescheid. Was sagt der Chat? Das klingt alles ziemlich gefährlich. Wenn ich etwas Falsches sage oder erkannt werde, fliege ich auf. Ich könnte einen Kuss als Glücksbringer gebrauchen. Reicht es dir nicht, dass ich dich abgeschrubbt habe? Und das sogar umsonst? Möchtest du sonst noch irgendetwas wissen, bevor wir anfangen? Goddammit! Gibt es etwas, auf das ich achten sollte? Vor allem auf dein Mundwerk. Du kennst dich ja. Wenn du auffliegst, bist du tot. Verhalte dich einfach vernünftig. Hier wird viel getrunken, geritten und geschossen. Ab und zu geraten die Leute hier ziemlich aneinander. Aber die Feldherren haben die Lage gerade unter Kontrolle. Obwohl... Obwohl was? Es gibt ein Gerücht unter den Soldaten, dass sich hier ein Spion rumtreibt. Ja, du! Zuerst habe ich mir Sorgen gemacht, dass sie mich damit meinen. Aber dem ist offenbar nicht so. Pass auf. Mehr muss ich nicht wissen. Dann raus aus dem Wasser mit dir. Du warst viel zu lange da drin. Allerdings bist du jetzt recht schön rausgeputzt. Vielleicht sollte ich dich häufiger waschen. Solange ich dafür nichts bezahlen muss? Ich hätte da so eine Idee, wie du dich erkenntlich zeigen könntest. Aber das kann warten. Erst einmal meldest du dich zum Dienst, Soldat. Ja, was jetzt? Schmusen magst nicht, aber dann... Ja, gut. Mr. Motto, wo kommst du jetzt her?
Servus Leute, Birkbett! Es ist jedes Mal eine Ehre, von dir unterhalten zu werden. Grüß aus der Oberpfalz, Gott erhalt's die Oberpfalz. Kuss auf die Nuss, 25 sind zu viel, ich bin brumpenvoll, ich hab keine Ahnung, um was es überhaupt geht. Herr Motto, merci dir, Kuss zurück und schöne Grüße in die Oberpfalz! Merci dir. Das ist sauber, wo kommt das jetzt mittendrin her? Du besoffener Uhu. So, eins nach dem anderen. Wir haben sogar Nebenquests da herin. Lass dich verpflichten. Jetzt gehen wir halt einfach einmal zu dem ans Wursten hin und schauen wir, was er sagt. Ich weiß es auch nicht. Borat würde sagen, sexy time. Wo ist denn? Der Bot der gerade. Da gefreut er sich sicher, wenn ich ihm unterm... Oder? Stefan Krähe. Schau dir nur, wie er ausschaut. Was genau machst du hier? Das ist eine gute Frage. Schönen Tag dir. Ist der schon in der Pubertät? Ich will mitmachen. That's what she said. Bist du der, den man Krähe nennt? Nur meine guten Freunde nennen mich Krähe. Oder Fremde, die eins in die Fresse kriegen wollen. Zu welchen davon gehörst du? Weder noch, fürchte ich, aber das will ich ändern. Ich würde gerne deinem Regiment beitreten. Du und ein Dutzend weitere tun nicht Gute. Ich werde damit belästigt, seit Radovan rausgerutscht ist, dass wir doppelten Lohn bekommen. Was macht Sag denn die Alte da? Lacker, meine ich. Er heuert alle möglichen Söldner an. Zu dem Gesindel passt er schon eher. Das wäre eine Verschwendung meines Könnens. Oh, wirklich? Wie kommt's? Acke, leg mich doch am Arsch, was tut denn der? Die rubbelt und schrubbelt. Was soll jetzt wieder mal? Sehr schwer. Ich bin durch und durch ein Krieger, ich bin ein erfahrener Spion. Ist wahrscheinlich jetzt gerade sehr schwer, wenn ich mit meiner Homo-Fürstenrüstung da stehe. Ich kenne mich mit Kräutern aus, ich bin Schmied. Probieren wir es mal mit dem Schmied. Ich bin ein Schmied. Das ist nützlich, oder? Hier gibt es doch sicher ständig Konzentration, Zeug, das Birger, ja, ist nicht so einfach. geschärft werden muss. Ja, das können wir weiß Gott immer gebrauchen. Aber das heißt ja nicht, dass du uns beitreten musst, oder? Oh. Wir müssen es mit dem Krieger probieren, obwohl wir da 23 haben, ist sehr schwer. Ich probiere es einmal. Ich bin der beste Krieger weit und breit. Gib mir eine Waffe und ich kann dir zeigen, was ich damit drauf habe. Du? Ein Krieger? Oh mein Gott. Schwachsinn. So wie du aussiehst, verbringst du den ganzen Tag damit, den Becher an deinen Mund zu heben. Und das können hier wahrlich schon genug. Kannst du noch irgendwas anderes? Probieren wir es mit Kräutern nochmal. Ich kenne mich mit Kräutern aus. Wenn jemand etwas Halsweh oder eine schlimme Lebensmittelvergiftung Ja, hat so oder nicht. sich schlapp fühlt, bin ich der Richtige. So etwas ist durchaus immer nützlich, aber wir haben schon einen Medikus. Einen, um den uns die halbe Welt beneiden würde. Wir brauchen nicht noch einen. Trotzdem war es ein Erfolg, ich verstehe nicht. Okay, probieren wir es mit dem Spion nochmal. Ich könnte für euch spionieren. Ich komme überall rein, ohne erwischt zu werden, wenn du verstehst. Also bist du ein Dieb, ja? Dir zuliebe tue ich mal so, als hätte ich das nicht gehört. Ich habe keine weiteren Talente. Zumindest keine sonderlich wichtigen. Mag sein, dass du nicht komplett unbrauchbar bist, aber ich denke trotzdem, du würdest besser zu den anderen Söldnern passen. Aber ich will nicht mit irgendwelchen Fremden dienen. Ach, weißt du was? Bring mich zum Kommandanten. Er soll mich in Augenschein nehmen. Was soll passieren? Schlimmstenfalls wird er mich rauswerfen. Und du wärst mich los. Menschenskinder. Dann komm schon. Versuch halt dein Glück. Gott, die kommen, die kommen! Bist du? Mein Name ist Heinrich, Herr. Ich will mich euch anschließen. Und da sollen wir vor lauter Ehrfurcht auf die Knie sinken? Krähe, was hat der Pisser hier zu suchen? Ich dachte, du willst ihn dir vielleicht mal ansehen. Er kann zwar seine Zunge nicht im Zaum halten, aber kennt sich angeblich mit Heilkräutern aus. Das könnte nützlich sein. Nun, wenn das wahr ist. Aber Meine erst war musst du ein dich kleiner unter Beweis Dialogfehler drin. stellen. Ich habe da ein Problem. Du fängst jetzt nicht wieder mit diesen Aufzeichnungen an, oder? Wie viele Männer sollen denn noch danach suchen? So viele wie nötig. Hast du etwa Lust darauf, noch länger hier festzusitzen? Also, Heinrich, das ist deine Prüfung. Entweder kehrst du als einer von uns zurück oder gar nicht. Was sagst du? Mir jagt nichts Angst ein. Ich werde mein Bestes geben. Schwer, wenn du mich gut bezahlst. Ja, das probieren wir lieber nicht aus. Abgemacht. Ich habe vor gar nichts Angst. Verdammt, Krähe, der Junge könnte wirklich das Zeug dazu haben. Ha! Die sind aber immer Vielleicht kann er einfach uns aus diesem Drecksloch zum raushelfen. Überzeugen. Du. Hör zu. Ein paar unserer Männer werden vermisst. Insgesamt 7. Samt einem Pferdewagen
um genau zu sein. Sie hatten eine wertvolle Fracht, die sie nach Sedlitz bringen sollten. Aber sie kamen nie dort an. Offenbar wurden sie zuletzt irgendwo zwischen Miskowitz und Rabstein gesehen. Aber das ist ewig her. Weiß der Kuckuck, wo sie jetzt stecken. Was haben Sie denn beim Miskowitz verloren? Vielleicht haben Sie sich verirrt, vielleicht gab es einen Hinterhalt, vielleicht sind Sie desertiert. Vielleicht sind sie einfach desertiert. So was passiert. Nicht in unserem Regiment. Unsere Männer sind loyal. Es ist mir scheißegal, was mit ihnen passiert ist. Und wenn sie von Eichhörnchen gefressen wurden. Ich will nur diese bemalte Truhe haben. Darin ist ein sehr wichtiges Buch, das wir unbedingt brauchen. Klar? Also gut, ich verstehe. Ja, mal wieder 5 Die Minuten Männer Gurkenhofer finden vorher. und das Pergament zurückbringen. Warte, verdammt. Das Wichtigste weißt du noch gar nicht. Was nicht? Mischek, einer der 7, ist zurückgekehrt. Und das sagst du mir erst jetzt? Der Vollidiot. Dann sollten wir ihn befragen und herausfinden, was los ist, oder? Nur zu, versuch es doch, du Schlaukopf. Mischek kam auf einem Karren her. Ein Bauer hat den armen Kerl bewusstlos auf der Straße gefunden. Seitdem befindet er sich in der Krankenstube. Schau ruhig dort vorbei. Vielleicht kann dir der Knochensäger weiterhelfen. Er heißt Musa. Und ich sag dir, einen Mann wie Musa hast du noch nie gesehen. Das wäre alles. Und jetzt Abmarsch. So gut wie erledigt. Sei unbesorgt, Herr. Auf mich ist Verlass. Herr Ist so Ganrim, gut wie merci erledigt. für einen Resub und Gott, 5 du Monate. bist ganz schön Aber die Christi, selbstsicher. schauen wir von Anfang an. Fühl dich vom nicht zu sicher, Zukunftsbürger wenn in die du mich Vergangenheit fragst. gegrüßt. Aber wirklich. Merci dir. Weißt du was? Sprich mit Puta, dem Hauptmann der Söldner, die hier dienen. Etwas mehr Arbeit wird dir gut tun. Du wirst ein paar Vorräte mit ihm einfordern. Mit etwas Glück holt er uns was zu essen, ohne dass wir noch ein Dorf in Brand stecken müssen. Jetzt geh. Und lass dich nicht umbringen, verstanden? Warten das nicht eigentlich, alles was da gerade so passiert, schon eigentlich sehr viel genaue Informationen von wegen, warum greift man nicht einfach das Lager an? Die sind halber am Hungern, die streiten sich permanent und was weiß ich, was da ist. Aber gut, das sind sie aber zu viel. Es sind sauber zu viele. So, wo müssen wir hin? Was da hab ich über was? Okay, reden wir mal mit dem Typen bei E. Sonst fürchte ich, gehen wir da nicht weit. Lass mich mal da durch. Ansonsten muss mir der Chat weiterhelfen. Ich bin bereits vor dieser Quest bin ich schon vorgewarnt worden. Jetzt nicht runter. Feldkrankenstube haben wir gefunden. Musa von Mali. Ich suche den Knochensäger. Man hat mir erzählt, so einen Mann hätte ich noch nie gesehen. Und da bist du sofort zu mir gekommen, oder wie? Du hast deinen Mann gefunden. Musa von Mali. Gelehrter, Reisender und Medikus. Stets zu Diensten, mein Freund. Wie soll ich das sagen? Du bist... Sehr beschäftigt. Darf ich fragen, wer du Sag's bist? noch. Sag's noch. Heinrich, Herr. Wieso bist du so... Groß, schlau, höflich? Du hast gelernt Ausländer, du hast gelernt Musa von Mali. Und so baut man POCs in der Spur ein. Genau so. Nein, das meinte ich nicht. Ich weiß genau, was du meintest. Ich hatte dieses Gespräch bestimmt schon 100-mal. Hast du jemals wird vom nicht klar. Priesterkönig Johannes oder dem christlichen Königreich Axum gehört? Lea ist Ich ja auch glaube, da. unser Gemeindepfarrer hat mal davon erzählt. Dann Ich stelle sag gleich die mir, notwendigen wie die Fragen, aber Menschen du beantwortest in das diesen schon wieder, Geschichten bevor ich überhaupt beschrieben frage. werden. Die ähneln sie nicht, oder? Also, ich dachte, das wäre bloß... Weißt du... Wie du sehen kannst, ist dem nicht so. Also hör bitte auf zu starren und sag, was du von mir willst. Kommandant Katz hat mich geschickt. Ich soll die vermissten Soldaten finden. Einer von ihnen liegt wohl in deinem Spital. Ja, Mischek. Er liegt dort drüben und wird sicher auch noch lange liegen müssen. Ihn plagt eine schlimme Stichwunde und die Heilung braucht sicher Wochen. Aber ich muss ihn sprechen. Dann wirst du warten müssen. Als man ihn brachte, murmelte er was von einem Wagen und einem Ort namens Lothar. Aber seitdem kam er nicht mehr richtig zu sich. Schwer können wir ihn nicht aufwecken. Das wird nicht hier hauen, niemals mit ich habe keine Zeit, hilf ihm einfach irgendwie. Du bist doch ein Medikus, verdammt. Ich habe keine Zeit zu verschwenden. Hilf ihm einfach. Wie ich bereits sagte, kann nur die Zeit ihn heilen.
Hast du Mist in den Ohren oder was? Es sei denn... Es sei denn was? Ja, es sei denn was? Aus Baldrian und Minze lässt sich etwas brauen, das man Wachmacher nennt. Das wird den armen Kerl zwar nicht heilen, aber vielleicht wird er davon ja kurz wach. Aber es muss sehr stark sein. Nicht wie das Zeug, das du bei den Quacksalbern kriegst. Moment, ich habe so etwas bei mir. Ist das Gebräu auch stark genug? Das werden wir rausfinden. Hab ich was dabei? Gut, mein Freund. Ich hab allerlei Tränke dabei, keine Ahnung. Hilft dem verwundeten Mischek. Wo ist er, der Teufel? Oh, das ist eine Wache, das ist natürlich nix. Trank übergeben. Schwacher Hahnenschreitrank, tatsächlich. Hab nicht gewusst, dass der für das ist. Ha? Na schön. Mal sehen, ob ich alles richtig gemacht habe. Was ist hier los? Wo bin ich? Ah, das tut weh. Mischek? Was ist los? Oh, war es der Falsche? Hallo? Himmel! Kannst du mich hören? Beruhige dich und sprich mit mir. Hallo? Heilige Maria, rette mich. Heilige Michael, schütze mich. Mischek, wach auf! Oh, das gefällt mir nicht. Wach auf, hörst du? Mischek! Oh, Scheiße! Ups. Ich geh dann mal hinter sich. Hi, ja, oh oh. Oh, er ist einer mehr da. Ja, ich bin dann einer mehr da. Bis dann. Miskowitz, verdammte Scheiße, da kann ich nicht runter, da bin ich eingesperrt. Dann müssen wir davor reiten, das hilft nicht. Ich darf halt gerne, jetzt warte mal, wie spät ist es? Jetzt ist es 22 Uhr, dann müssen wir in der Nacht reiten, hilft nicht. Okay, tschüss! Wo gehen wir hin? Nicht nördlich, gehen wir nicht aus, zurück aus und rechts. Gehen wir da. Und dann da. Geht's da aus? Hättest du einen starken gebraucht? Na, schade. So einen habe ich natürlich nicht gehabt. Ja, gut, ja, gestorben. Woher soll ich das wissen? Der Willi war da. Was machst du denn da, du Pfeife? Was machst du denn da, du Pfeife? Der weiß, wenn es der Maul jetzt, sonst schießt er da aus dem Wald einen Pfeil ins Auge. Wo geht's lang? Geradeaus und Süden. Na, müssen wir ein bisschen reinreiten. Hey. Da sind Pferdelsperren. Das ist natürlich nichts. Kannst du nicht einen Haring? Lauf! Und Gas. Höher! Ist this the way? Ich hoffe. Sieh's mal so, sein Leiden hast geheilt. Das stimmt. Der hätte ewig gebraucht. Der war gestorben dann später. So, Moment, wo geht's jetzt da hin? Aber nicht, warum steht da mitten auf der Straße Stauen? Kann man das jetzt sagen? Verdammt, an Miskowitz müssen wir vorbeireiten. So, da bin, ach, das hat sich jetzt schon kleiner eingegrenzt, sage ich das richtig. Puh, wo wären wir da hin müssen? So eigentlich geradeaus und dann da durch den Wald durch Miskowitz kann ich nicht durch. Das funktioniert nicht. Miskowitz, schlechter Plan. Da werde ich gesucht. Ja. Wegen Befreiung von Gefangenen. Das ist natürlich jetzt ärgerlich. So, jetzt schauen wir nochmal. Dann würde ich sagen, einfach geradeaus daher. Nehmen wir einfach geradeaus, wird schon passen. Hier, speichern. Oh ja, guter Punkt. Ich weiß nicht, was so mein Viertel kurz einen Schlaganfall gehabt. Speichern, guter Punkt. Guter Punkt. So, los. Das war noch ein bisschen langsamer. Ich sehe schon wieder irgendwas auftauchen, wo wir uns da rennen in der Finstern im Wald. Wer reitet schon in der Finstern im Wald aneinander? Kein Mensch. Los. Hopp, hopp. Los, los. Nope, wirst du nicht, da wäre ein rotes Symbol neben dem Namen. Schneller. Reiten 18 schon hin. Da ist sehr schnell Reisepunkt unten, oder? Es ist im Grunde richtig. Es ist im Grunde richtig, aber ich muss zuerst an Miskowitz vorbei, weil sonst nimmt er automatisch den Weg durch Miskowitz. Und dann werden wir da drin aufgehalten und dann ist das schlecht. Ja.
Ist die Frage, ob wir mir einfach nach Maleschau schnell reisen können, das ist keine gute Idee, oder? Eigentlich ist das keine gute Idee. Aber ich werde es ausprobieren. Oh, noch ein Stickerl. Schneller! Schneller. Hoffentlich kommt kein Bahn. Ich sehe nämlich nichts. Da ist ein Lager. Kräuterfrau Plaste? Habe ich die jetzt aufgeweckt? Hoppala, ist so stur. Na gut. Hier! Kräuterfrau gefunden in der Finstern. Warum nicht? So, wo sind wir? Ja, das soll eigentlich. Haben wir jetzt da einfach random mitten im Wald eine scheiß Kräuterfrau gefunden? Was ist denn mit dem Speier eigentlich los? So, jetzt mal so, jetzt speichern wir erstmal. Und dann gehen wir mal nach Richtung Maleschau und schauen mal, was passiert. Ich wollte gerade sagen, Tatort eines Massakers. Du stößt auf einen Schauplatz eines Massakers, auf der Straße liegen Leichen. Ich erkunde den Ort. Schauen wir uns den Bums mal. Oh, da haben wir mehrere. Mal oben. Müssen wir einen heimlichen Pfeil schießen, habe ich schon gesehen. Aber sicher nicht in der Rüstung. Vielleicht hätte ich mal vorher eine Rüstung. Was ist denn da passiert? Das ist hinter. Achso, da. Was? Ich meinte, da ein Besi. Oh ja. Warte mal, was gibt's denn da so? Ja, Wege. So. Was haben wir da? Gewöhnliches Langschwert. Schund. So, Brezen nicht mehr mit. Ich glaube, ich habe auch nicht mehr viel zum Essen. Da hinten flackt auch noch einer. Warum nicht? Und da ist schon dabei, das ist ein totaler Kalte. Totaler Kalte! So, nochmal rauf. Und ab nach Maleschau. Oder ist von Maleschau nach oben? Oder haben wir eh schon kurz davor? Dann reiten wir da jetzt durch die Stadt durch. Vielleicht kriegen wir da einen Schnellreisepunkt. Schott überhaupt nicht. Fackelauser, weiter geht's. Haut rück, bin gerade vom Nebenjob gekommen, viele Getränke verkauft. Das ist recht, die hast mir gestern verkauft offensichtlich. Ist aber jetzt auch mal Zeit. Jetzt ist verdammt nochmal 9 am Freitag, da hat man nicht zum Arbeiten. Ruhe ist jetzt. Lea, beste Frau, die erklärt schon wieder so viel, ich weiß schon. Ich krieg's schon mit. In der Antike übrigens auch nicht üblich, dass man im bayerischen Raum jemanden aus der mesopotamischen Raum über den Weg laufen konnte. In Straubing war zum Beispiel eine berittene Bogenschützeneinheit aus Syrien stationiert. Weißt du, was utopisch ist für mich? Wie kann man sich den ganzen Scheiß merken? Ja, indem man sich wahrscheinlich extrem dafür interessiert. Faszinierend, ganz ehrlich. Meine Hochachtung an die Lea, ganz ehrlich. Und in solchen Momenten ist es einfach Gold wert. Gold wert, weil es halt wirklich interessant ist. Das Spiel schafft's, dass ich mich teilweise für kleine Brocken Geschichte interessiere. Da hängt schon wieder einer. Ah, da waren wir schon mal. Wer sucht mich jetzt? Ja, redet man nicht. Man hat jetzt jemand nachgerannt. Wir verarschen. Pass auf, da kann man rechts abbiegen und dann haben wir eigentlich eh schon ein Gebiet drin. Und dann muss ich sowieso jemanden vielleicht fragen, weil da suche ich mich behindert da drin. Schneller! Ich merke mir so einen Bullshit auch ständig. Ja, aber ich glaube, die liebe Lea, die studiert das Ganze. Das hat schon nochmal, glaube ich, ein ganz anderes, ist nochmal ein bisschen ein anderes Level. Da meine ich, sie spielt auch wahrscheinlich noch nicht in der Champions League, weil sonst oh, da unten ist ein Lager. Ne? Kann man es wieder auffinden. Ich bin vom Weg abgekommen, Entschuldigung. Ich sehe aber einen Weg auch nicht. Das Pferd ist nicht auf einer geeigneten Straße. Warum nicht? Also hier, ist so gute Straße. Los! Nicht? Da bin ich schon auf kleinen Wege hat das funktioniert. Ist ja wurscht. Ist ja wurscht. So, wohin? Wahrscheinlich rechts. Ja, rechts oder geradeaus. Ich gehe jetzt da mal ins Zentrum und dann brauche ich Anweisungen, Kinder. Wir sollten nie die in der Nacht in der Finstern finden. So gesehen. Aber vielleicht haben sie eine Fackel, vielleicht finde ich es so. Los! Wir werden sehen. So, wir haben im Gebiet und wir müssen jetzt den komischen Wagen finden. Lagistraße! Da brennt sie. Schauen wir einfach mal da in die Richtung. Du hast gelernt, Rabstein. Fort mit dir! Was mit mir? Was? Ist das ein Bandit oder was ist denn das? Was ist denn das?
Soll ich mich mit denen anlegen oder nicht? Ihr wisst, was das heißt. Es ist ein Bandit. Wie viel hat's denn hier? Eindringling! Los, Bewegung! Lass mal's stehen. Kostet bloß wieder ein Haufen Zeit. Im Zentrum bin ich gut, sagt er. Müsste eigentlich langsam das Zentrum da sein, oder nicht? Das ist das Zentrum, finde ich die verschwundenen Soldaten. Kommen wir auf die Straße runter oder so. Wolltest du die Mulikus reinspringen? Altl Hotter! Haben wir gefunden. Auf, weil so in dem Gestrüpp werden wir nichts sehen. Langsam. Ja, wie soll ich denn das in der Nacht finden? Meine Herren, ich glaube, ich brauche ein paar Hinweise. Stell dir vor, du stehst 1400 irgendwas und leider erst kurz vor der BA. Die haben in einem Gebäude. Die haben in einem. Ah ja. Los! Kurz habe ich überlegt, geh jetzt da oben und frage mal bei deinen Leuten nach, ob sie was wissen. Das war jetzt eigentlich das Erste, was ich tue. Schneller! Wahrscheinlich. Wenn ich nach 3 Minuten nichts gefunden hätte. Oh! Aber da ist ja überall zu. Wie kommt denn die Wache da? Schneller! Das ist ein Sägewerk. Es wird ganz warm. Ja, fangen wir da mal an da. Shit, jetzt bin ich ins Wasser rein. Geh ins Wasser rein. Ein Wagen in den Prager Farben. Halten sich die vermissten Soldaten hier versteckt? Aber wieso? Ich muss die bemalte Truhe mit dem antiken Papier finden und dann verschwinden. Ist die im Wong? Heimlichkeit 15, nimm ich. Agilität 19, nimm ich. Also, wir suchen eine bemalte Truhe. Hier ist keine bemalte Truhe. Komme nicht rein. Hat sie die jetzt hingelegt zum Schlafen oder was hat der da? Gleichen wir mal in die Nebenhäuser umeinander, da kommt man nicht rein. Sonst ist da nicht viel, außer das Scheißhaus. Das ist wichtig. Schauen wir erst heraus. Oh, Sattel. Oh, dieser Privatbereich. Na, ich schaue also ein bisschen nach Kisten, die ich noch ausräumen kann, was das ist. Na ja, gut, dann werden wir da rein müssen, oder nicht? Muss ich mich da durchprügeln? Ich habe mittlerweile einen Skill, dass ich einfach. Da geht's nicht auf. Meisterdieb. Müssen wir Sneaky Peeky machen und schauen, ob wir jemanden abstehen können. Da ist nichts drin. Knechte. Dazu. Ha! Gay! Guter Punkt. Wo ist das Meme? Ich hab's leider immer noch nicht. Ja.
Die Kisten, die fetten, sind normalerweise nie nur Mittel. Nie. Flawless, flawless. Sattel. Nehmen wir mit. Wann ist Dokument? Silberkelch. Da eine Bro-Cut Google. Ich kann's nicht lassen. Oh, zwei sehr Dinge. Ich nehme ihnen einfach alles, dann können sie mal mit dem Schädel nachlaufen, wenn es pressiert. Vollidioten. So eine Panzerhandschuhe, das ist alles unter 500, nehme ich schon gar nicht mehr mit, weil ich keinen Platz dafür habe. Oh, kennst. Man kann es natürlich auch einfach alle abstehen. Sollen wir es abstehen? Wenn es die Kisten nicht looten soll, darf es nicht da stehen. Das ist die schönste Erklärung, die ich seit langem gehört habe. Aber das war eine nette Rein-Raus-Geschichte da offensichtlich. Easy. Aber jetzt haben wir leicht überladen, müssen wir dem Pferdl ein bisschen was umschirmen. So, Rabenschnabel, beide das was haben wir noch? Eisenhut, das Ding, alles zum Pferdl Reiter Küras Magdeburger Armschienen Ja. Dann schauen wir eigentlich eh ganz gut aus. Den Sattel, der mal. Und wir können den Sattel natürlich auch gleich einmal anschauen. Und der Sattel was? Ne. Der Drachensattel ist gut, der hat einen Haufen Gewicht. Und der blaue da nicht. Ich habe mir gedacht, die rein rausgeschickt, dass sie für Kattel aufkommen. Ja, ich sage ja, das war die Schnelle, bei der Kattel wird die noch viel schneller. Ne? Ja, auf aufs Pferdl verpissen wir uns. Das war leicht. Das war leicht! Aber ich hätte wahrscheinlich, wenn ich euch nicht hätte, hätte ich wahrscheinlich eine Zeit gesucht. Aber früher oder später war ich da schon in das Haus abgegangen, weil man denkt, die fragt bei denen leider mal nach. So, jetzt ist die Frage, wie komme ich, müssen wir nach Sugdol. Wir laufen dann, wenn ich jetzt da aufgehe. Wir laufen da über Miskop, das müssen wir jetzt, das hilft jetzt nicht. Für genau sowas habe ich mal so Schnellspeicherdinger installiert, weil das zum Testen war mir jetzt einfach. Ach, jetzt sagt es eh, wo er läuft. Naja, dann gehen wir jetzt erst nach Sugdol. Gehen wir nach Sugdol, blöd! Im Außen rundum. So, decken wir einen Haufen Weg auf, offensichtlich. Da haben wir eine Stadt entdeckt, wo wir schon durchgeritten sind. Und die ganze Nacht haben wir wieder durchgemacht. Haben wir mimiert? Nö. So, und dann ab ins Lager, ja. Gehen wir so. Birger, Miskowitz sucht die doch schon lange nicht mehr. Woher sagt man das? Warte mal, kurzer Richtungscheck. Ja, genau. Und einfach ins Lager eingerichtet. Schneller! Sagt man das, ob man in einer Stadt noch gesucht wird oder nicht? Schneller! Ich weiß es nicht mehr. So. Ich freue mich immer über höfliche Menschen. Grüß Gott! Gott sei Dank. So, ich mache jetzt noch einen Vollsprint. Jupp, wenn es gesucht wird, ist so ein Gefängnistor-Icon im Stadtnamen. Ha, schau. Ist mir noch nie aufgefallen. Da hat jemand hingespielt. Ich hab's genau gesehen, du warst das. Oh, da hätten wir einen Schleifstein, einen Schmied. Hey, verkaufen doch einmal im Schmied schnell, hab's da mir. Passt. Zack. Ob ich irgendwas dabei, was ich da verkaufen kann. Wie viel Geld hat denn der? 400 irgendwas. So, wacht, machen wir schnell so. Und dann verkaufen wir einfach die zwei Raben. Ja, die Breitaxt und den Streitkolben. Je nachdem, wie viel das wir kriegen. Womit kann ich die? Handeln. Was bietest du denn? Was bietest du denn an? Den haben wir mit das rein und das rein. Ja, passt. Und die haben wir ein bisschen Lass uns den reinfeilschen. Preis. Ja, wir wollen haben 400. Also abgemacht? Das klingt wirklich sehr interessant.
Und noch einen Tee. Ja, Und schon haben wir mach's gut. 400 Groschen schnell mitgenommen. Das passt. Das passt. Ist heute eigentlich Open End oder wegen Restpromille 22 Uhr? Jetzt spielen wir mal dahin, ich weiß noch nicht. Ich weiß es noch nicht. Spielen wir mal gemütlich dahin, damit wir heute ein paar Meter gemacht haben, bis spätestens überhaupt. Ist eh schon wieder 8:45. Jetzt haben wir eh schon wieder eine Stunde da. Was soll das denn? Wenn ein guter Cliffhanger kommt, schauen wir mal. Da, Dietrich Katz. Wie schauen wir aus? Ich habe dein Ziel gefunden, wegen der Soldaten und des Dokuments. Oh, wo kann ich hier schlafen? Ich brauche einen Schlaf... Sakra, das stimmt. Weißt du was? Geh von hier aus zur Krankenstube. Rechts davon ist ein Tor, das zum Schießstand führt. Aber geh nicht so weit. Kurz hinterm Tor findest du links ein Zelt mit dem Banner der Prager am Eingang. Das ist nicht belegt. Also mach es dir da gemütlich. Okay. Ich bin wegen des Pergaments hier, was du wolltest. Hast du es? Ja. Mensch, Heinrich, keiner meiner Männer hat's gefunden. Und du kommst einfach reinspaziert. Und die Soldaten, die es nach Sedlitz bringen sollten, hast du die auch gefunden? Ja. Sedlitz war schon längst vom Tisch. Sie sind desertiert und haben sich in einer Sägemühle nahe Lothar versteckt. Diese Hurensöhne, wo sind sie jetzt? Was hast du mit ihnen gemacht? Sie sind immer noch bei der Sägemühle, soweit ich weiß. Ich konnte mich reinschleichen, aber ich wollte nicht gegen sie alle kämpfen. Ist egal. Wir hetzen ihnen die Kavallerie auf den Hals. Wir Fix binden das. die Bastarde an die Pferde und schleifen sie hierher. Dann kann jeder sehen, was mit Deserteuren passiert. Bei Gott, Heinrich, du hast mir den Tag gerettet. Dann ist dein Auftrag erledigt. Ab jetzt gehörst du zu uns, Heinrich. Hier. Ich werde den Tag Nimm wieder unseren gehörig Waffenrock versauen. Und trag ihn mit Stolz. Und weißt du was? Ich denke, du hast dir deinen Lohn verdient. Oh, Also können wir endlich 250 Groschen und einen Eins gesunden nach dem Prager anderen. Wappenrock. Weißt du nicht, was ein Soldat als erstes mit seinem Lohn anstellt? Er säuft sich zu! Musa, hast du schon gehört? Heinrich hat unser Guck mal da. verdammtes Pergament gefunden. Und die Kurz über- Deserteure? Keine Angst, um die kümmere ich mich. Und was nun? Brecht ihr nach Sedlitz auf? So schnell Ja, wie's- Conny, das wird dann Gott sei wirst Dank mich schon doch nicht entscheiden. vermissen. Das ist Es das ist Schöne. nur so, dass du die Geschichte von Ankündigen, dir und dem Drachen noch hochladen, nicht fertig erzählt hast. Guten Nacht dann. Gut, aber seine Geschichte verlangt nach einem ordentlichen Getränk. Du auch, Heinrich. Trink! Wie du befehlst, Herr. Alle Auf die trinken Prager. da. Lang leben die Prager. Immerhin muss ich nicht allein trinken. Musa ist nicht der beste Saufkumpane, weißt du? Alkohol und Glücksspiel haben vielleicht ihre Vorzüge. Aber sie sind sündhaft. Sieh dich doch mal an. Ein Mensch sollte 4 Körpersäfte in sich haben. Doch du hast sie allesamt. Aber ich kann sagen, mindestens einer davon muss immer Bier sein. Du bist auch kein Heiliger. Ich habe von den Zuberdirnen gehört, dass du deine Augen nicht von ihnen lassen kannst. Jedes Geschöpf ist wunderschön und anmutig. Denn Allah hat sie so geschaffen. Ich bewundere nur seine Arbeit. Du kannst mit Worten umgehen, das muss man dir lassen. Da verstehe ich erst recht nicht, warum du weder trinkst noch spielst. Ich möchte einfach nicht. Aber ich, verdammt nochmal, los Heinrich, spiel du wenigstens mit mir. Wieso nicht? Spielen wir eine Runde. So gefällt mir das. Du bist ein Mann nach meinem Geschmack. Obacht, Freund. Geld vom Hauptmann zu gewinnen. Keine gute Idee. Was der denn überhaupt? Würfeln oder was? Oh! Ich hab da Würfeln, aber ich weiß nicht, was deren. Scheiße. Nehmen wir mal einen Königswürfel, nehmen wir mal. Und einen Nakedei-Würfel, den nehmen wir auch. Würfel für gerade Zahlen. 2er und 4er wahrscheinlich, und 6er wahrscheinlich. Probieren wir es einmal, hab ich noch nie probiert. Meine Neugierde ist nun wahrhaftig geweckt. Ach Gott, jetzt müssen wir wieder würfeln. So, was haben wir? Aha. Königswürfel, gib mir gleich mal einen 6er. Bruder. Wir haben einfach 3 5er und 3 6er. Möchtest du mich komplett verarschen, oder was? Punkten und fortfahren, punkten und passen. Was soll ich denn da fortfahren? Bist du besoffen? 1900 Punkte. Was ist denn jetzt? Diese hier. Das ist ja doch gut. 100. Was macht er? Ein 5er. So, du kommst aber nicht weit, mein Freund.
Fortfahren, dann kannst du nochmal... Ah, shit, wenn ich im ersten Ding alle meine... Das habe ich noch nie gehabt. Shit, wenn ich im ersten Ding natürlich alle meine Würfel auf Zeiten kriege. Ja, fuck, das habe ich übersehen. Dann machen wir jetzt so. Wir haben nicht mehr weit, Punkten und Passen. Ich fahre ein wenig auf Zeiten. Ja. Aber wenn er jetzt wieder mit 2500 Punkten auf einen Würfel daherkommt, dann scheiße ich ihm ins Gesicht, das ist schon klar. Sagt er. Komm. Was machen Sachen? Na jetzt. Das wird reichen. Das wird reichen. Wir geben jetzt keine Risiken mehr. 150 Punkte. Oh, du Sauhund. Ich bin durch. Ja, er ist durch. Ich bin nicht durch. Deinem Mann. Da haben wir schon gewonnen. Eins, Punkten und Passen. Fertig. Herr im Himmel. Scheiße. Scheiße. Die habe ich nur verloren. Ja, weiß ich nicht, ich bin der liebe Gott. Das nächste Mal besiegst du mich. Ruhm dem Sieger und Ehre dem Besiegten. Nächstes Mal kannst du es mir heimzahlen haben. Da kannst du einen drauf lassen. Ich werde dich auseinandernehmen. Jetzt wird getrunken. Schon wieder? Na was? 14 Stunden lang saufen? Na, ja. Wieso haben wir jetzt den ganzen Tag versuffen? Was? Jetzt ist safe auf Nacht, wir haben rotzen voll, oder was? Und der heilige Georg springt auf seinen Schimmel und reitet davon. Zu einem See, wo er einen riesigen Berg erblickt und einen Höhleneingang. Der Gestank von Schwefel wabert aus der Höhle. Also füllt er seine Lungen und brüllt aus voller Kehle in die Höhle hinein. Komm raus, Drache! Ich fordere dich zum Kampf heraus! Und dann gerät auf einmal der Berg in Bewegung. Und ein riesiger Drache blickt hinunter zu Georg und sagt: Ritter, ich nehme die Herausforderung an. Aber wieso zum Teufel drückst du mir in meinen Arsch? Ich liebe diese Geschichte in deinen Arsch. Du musst sofort mit mir kommen. Schnell. Der Wundarzt auch. Oh, siehst du nicht, dass wir gerade ernsthaft debattieren? Nein, nein, bitte. Komm schnell, bevor es zu spät ist. Was ist denn los? Aui. Das ist Chertan, der Anführer der Kumanen. Dann gäb's da noch irgendwo anderen Spion umeinander, der ihn jetzt umgebracht hat, oder was? Gemeuchelt hat. Oh, er lebt noch. Tut's Beseni. Kitchenleiter ist. Wer hat das getan? Er kann dir nicht antworten in diesem Zustand. Er muss sofort in mein Spital, sonst verblutet er. Spital? Ist das Wort damals schon gegeben? Was zum Teufel hier los ist? Sie sagten, Sie haben ihn schon so gefunden. Die beiden da hatten Wachdienst im Turm und haben plötzlich einen Schrei gehört. Falls seine Männer das hier rausfinden, können wir von Glück reden, wenn wir nicht genauso enden wie er. Danke, Lea. Bloß drauf gewartet. Schnell, bevor es zu spät ist. Oh. Ich helfe dir mit ihm. Da steht's Kanönchen drin. Donau übersehen. Scheiße, hab ich tatsächlich Punky. Wer reitet so spät durch Nacht und Wind? Das ist der Bierger vom Schnaps fast blind. Ja, das ist absolut richtig. Punky, sorry. Und Dankeschön. Deine Befehle, Herr von Wurmlacker? Was denkst du wohl? Schnapp den Bastard, der verantwortlich ist! Das wäre mir ja nie eingefallen. Ein Glück, dass du hier bist. Pass ja auf, was du sagst. Hätten deine Männer ordentlich Wache gehalten, wäre uns der ganze Scheiß hier erspart geblieben. Ich kümmere mich um Adalbert und Radovan, keine Sorge. Aber wir müssen jetzt was tun. In Ordnung. Du schaust dich hier um und ich besuche Chertan im Spital. Jetzt? Was willst du denn dort ausrichten? Es wäre besser, du würdest mir hier helfen. Tu, was man dir sagt. Ich mache, was ich will, wann ich will. Das geht dich nichts an. Bitte. Dann scher dich doch zum Teufel. Also die eine Truppen haben ganz schön angepisst an der untereinander. Schwelle Hä? zum Tod. Musa bis zu den Ellenbogen eingeweihten. Großaf rührt kein Finger. Und ich bin stockbesoffen. Ich bin offen für jegliche Vorschläge. Von mir? Das ist doch deine Aufgabe, oder? Du bist hier der Kommandant.
Ihr Kommandant zu sein, geht mir vielleicht auf den Sack. Zu meiner Zeit hätte es das nicht gegeben. Da hätte sich keiner getraut, mitten im Lager einen Offizier abzustechen. Kurva! Was? Weißt du was, Soldat? Ich werde mich erstmal in meinem Zelt um etwas kümmern und du schnapp dir eine Fackel und sieh dich hier genauer um. Alles klar. Geh und ruh dich aus. Ich sehe mich hier mal um. Was heißt denn hier bitte ausruhen? Ich muss nachdenken. Sellen und Saufen des Durchsuche den Ort, an dem Schertan niedergestochen wurde. Ja, die hat er schon so einen Blick hingeworfen. Ja, genau. Saubere Blutlocke. Und siehe da. Wo könnte diese Blutspur denn hinführen? Ja. Jetzt passen wir auf. Wir ziehen jetzt das Ding wieder aus. Nehmen unseren normalen Jagdmantel. Das passt, aber wir rennen jetzt so hier rum und ziehen wir da den Wappenrock von die Prager an. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass wir mir jetzt dann schlägern müssen. Da ist ein Blutbatzen. Oh. Das Schloss sieht zerkratzt aus. Vielleicht wollte sich jemand ohne Schlüssel Zugang verschaffen. Wollte hier jemand etwas stehlen? Vielleicht bin ich hier auch nicht der Einzige, der was im Schilde führt. Wir haben ab sofort, deswegen wackelt er so. Gesichtscatchen, Kruzifixe hin, seit 2 Wochen ständig im Nachschaussquad, 1 bis 2, 3 Streams zurück. Egal, das Spiel lohnt sich jede Minute zum Schauen bis in Zukunft. Herr Gesichtscatchen, fühlen Sie sich in die Vergangenheit gegrüßt, Kuss auf die Nuss und merci fürs Zuschauen. So, was haben wir jetzt da alles? Da haben wir auf alle... Was kann ich da untersuchen? Den Boden untersuchen? Hier ist ja überall Pulver. Da reicht schon ein Funke und das gesamte Lager fliegt in die Luft. Sind die Soldaten wirklich so nachlässig? Was ist da eine richtig gute Idee? Dahinter stecken? Fackel an, Fackel aus. Fackel an, Fackel aus. Fackel an, Fackel aus, Fackel an. Ist da wer drin? Katharina hatte recht. So eine riesige Kanone bekomme ich hier nie raus. Ich muss Katz dazu bringen, die aus dem Lager zu schaffen. Und ich da jetzt sonst noch Tolles tun. Und die Blutspur muss ja da irgendwo herkommen. Oh, da liegt auch ein Dietrich umeinander. Den nehmen wir mal Ein mit. Dietrich. Vielleicht hat ihn der Mörder benutzt, um ins Munitionslager zu kommen und ihn dann hier entsorgt. Wenn da sonst noch was? So, und der Quest durchsuche den Ort, an dem Schertan niedergestochen wurde. Das war aber da oben. Das ist die Latrine offensichtlich. Da noch was? Nö. Das kann ja nicht alles sein, oder? Mal stumpf dem Quest-Marker hinterher. Herr Plötze! Der Heinrich hört so beim Überlebt als war er sein Beiname der Schlächter von Blaviken. War das nicht der Gerald? Bin verwirrt. Da gibt's noch Luft nach oben. Was ist denn was Luft? Wohin? Achso, muss ich mit ihm schon schmerzen oder was? Ich habe alles abgesucht. Können wir nicht jetzt nach Sedetz gehen? Ich brauche einen Rat. Also, ich habe hier alles abgesucht. Hast du was gefunden? Ich habe nichts gefunden. Jemand ist ins Pulverlager eingebrochen. Da liegen wir doch. Ich bin jeden Winkel auf allen Vieren abgekrochen. Aber da war gar nichts. Also, bis auf die Blutlache, die er hinterlassen hat. Scheiße! Soll das heißen, dem Mörder sind Flügel gewachsen und ihr ist weggeflattert? Hoffen wir, dass Schertan was weiß. Komm, lass sehen, ob Musa schon mit ihm fertig ist. Wo zum Teufel wart ihr denn die ganze Zeit? Während ihr euch schön die Eier gekraut habt, ist Schertan verreckt. Was? Musa konnte ihn nicht retten? Er hat ihm wohl eher den Rest gegeben, euer scheiß Knochensäger. Er hat einen seiner heidnischen Tränke genommen und ihm das Zeug eingeflößt. Oh oh.
Schweigen, wovon zum Teufel redest du da? No, da wollen wir schweigen. Kann mir mal jemand erklären, was zur Hölle hier passiert ist? Chertan ist tot. Doch er ist nicht seinen Wunden erlegen. Es war Gift. Da hat Herr Grosaf recht. Aber was den Rest angeht, liegt er komplett daneben. Wie kannst du es wagen, du fremdländischer Hund? Ganz ruhig, Herr. Sprich, Musa. Als Chertan hierher kam, hat er stark geblutet und seine Wunden mussten genäht werden. Aber er hat überlebt. Dann habe ich ihm etwas Wein gegeben, damit er die Behandlung durchsteht. Das gehört zum normalen Ablauf. Nicht normal war, dass er plötzlich Blut erbrochen hat. Und dann ist er gestorben. Was ist denn das für ein Unsinn? Jemand Bumm muss vor den daneben Wein und schauen wir vergiftet einfach mal haben, zu. als ich nicht hingesehen habe. Oh, hat er sich unter dem Tisch versteckt und gewartet, bis du dich wegdrehst, oder wie? Wo hattest du den Wein her? Du trinkst doch nicht. Wie gesagt, ich gebe ihn den Verwundeten, um den Schmerz zu lindern und gegen verschiedene Leiden. Die richtige Menge ist sehr zuträglich. In meiner Heimat ist das unüblich, aber ich folge den Lehren des Gelehrten Ibn Sina. Ihr Christen kennt ihn als Avicenna. Ich habe auch anderen Alkohol ausprobiert, doch Met verschlechtert ihren Zustand. Und wenn sie Bier bekommen, scheißen sie sich fast immer ein. Das reicht. Behaltet diesen Unhold im Auge, bis ich die Wachen hole. Warte, Herr. Ich weiß nicht, was hier passiert ist, aber Musa ist auf jeden Fall unschuldig. Zuerst wurde Chertan doch niedergestochen. Und zu dem Zeitpunkt war Musa bei mir im Zelt. Dann steckt er halt mit jemand anderem unter einer Decke. Mit einem der Schwachköpfe Ja, hier Kluffe? wohl kaum. Sicher, dass du nicht versuchst, ihn zu decken? Wie bitte? Versuch's gar nicht erst. Ich weiß doch genau, dass du und der Fremde gute Freunde seid. Ich beschwöre es gerne. Ich mag zwar kein Adliger wie du sein, aber das heißt noch lange nicht, dass ich keine Ehre habe. Wir haben einen Bumm voll, ich mache jetzt einfach so. Warte, ich schau nicht hin, wir haben einen Bumm voll, ich radel da auf, ich weiß nicht, was kommt und druck. Es kann unmöglich Musa gewesen sein. Selbst wenn er Chertan töten wollte, musste ihm doch klar gewesen sein, dass er sofort verdächtigt wird. Da hat er recht. Dürfte ich vielleicht noch etwas dazu sagen? Du kannst froh sein, nicht in Ketten zu liegen. Bitte, Herr, gib mir etwas Zeit und ich werde den wahren Mörder ausfindig machen. Ich verspreche dir. Wir verschwinden nicht, bevor wir das geklärt haben. Was? Aber Herr, du hast doch gesagt, wir brechen morgen früh sofort auf. Seitdem haben sich die Dinge geändert. Oder ist dir das entgangen? Bis ich den Befehl gebe, verlässt nicht mal ein Karren voll Mist dieses Lager. Also soll ich den Mörder freilassen und dich währenddessen in meinem Lager dulden? Willst du mich verarschen? Aber Herr... Schweig still! Musa wird in seinem Zelt unter Bewachung gestellt und spricht mit niemandem, bis der königliche Justiziar aus Sedlitz hier ankommt. Der wird sich dann mit ihm befassen. Und euch beiden rate ich, die Füße stillzuhalten und schön Däumchen zu drehen. Wenn rauskommt, dass Chertan abgemurkst wurde, dann wird es hier für uns alle sehr ungemütlich. Wo willst du denn bitte hin, Heinrich? Bleib hier und sprich. Was hältst du von der Sache? 66, komm, bis jetzt wieder ein Fünfer. Ich hab gewartet, bis die Cutscenes vorbei sind. So, jetzt seid ihr bei Bier aufs neue Haus Chris aus Beaumois. Wo hast du Schmicke? Geht's jetzt zu einer neuen Bude. Wieso hast du dich für Musa eingesetzt? Musa ist am Arsch. Wir sollten Musa helfen. Meine Meinung ist egal. Was ist denn mit uns? Wir haben einen Rotzen voll. Wir gehen nicht einmal stehen. Ich glaube, wir haben einen Miert nämlich mittlerweile, ja. Wieso hast du dich so für Musa eingesetzt? Weiß ich nicht. Vielleicht, weil er meinen Geschichten und schlechten Witzen wirklich zuhört. Du hast ihn doch inzwischen auch kennengelernt, oder? Dir muss klar sein, dass er Chertan nicht getötet hat. Nun ja, Herr, es ist ziemlich egal, was ich denke. Musa steckt in der Scheiße. Das ist auch schon alles. Ja, da hast du verdammt noch mal recht. Aber du wirst es nicht dabei belassen, oder? Soll ich zusehen, wie ein Unschuldiger gehängt wird? Wenn ich das nicht zulassen kann, kannst du das auch nicht. Das ist ein Befehl. Und was machen wir dann jetzt? Das wüsste ich auch gern. Wir müssen so schnell wie möglich den Echtmörder finden. Aber was weiß ich schon? Ich bin ja nicht der königliche Justiziar. Du weißt wirklich nicht, was wir jetzt machen sollen? Woher denn? Wir sollten vermutlich mit Musa reden. Rausfinden, was genau passiert ist.
Aber Grosaf lässt ihn bewachen. Der ist nie bei uns Ich gesessen. komme auf keinen Fall an ihn ran. Mich erkennt ja jeder. Aber du könntest das tun. Ich? Wer denn sonst, Soldat? Ich brauche Hilfe. Dir kann ich vertrauen. Du warst Auf den jeden ganzen Fall kannst du Abend mir bei vertrauen. mir und bist damit kein Verdächtiger. Du musst die Wache loswerden und an Musa rankommen. Könnte man die nächste Woche umbringen. In Ordnung. Ich versuche, die Wache irgendwie abzulenken. Sehr gut. Grosafs Männer sind alle dumm wie Stroh. Das wird ein Kinderspiel. Wie viel Zeit haben wir für die Nachforschungen? Höchstens 2 Tage, schätze ich. Dann kreuzt Sigismunds Vertreter aus Siedlitz auf. Und Heinrich, sei vorsichtig. Ich verlasse mich auf dich. So. Wir haben ja todmüde wahrscheinlich, dann haben wir einfach nur besoffen ein bisschen. Ja, gut, kriegen wir hin. Untersuche den Mord, bereite dich darauf vor, muss er beim Prozess zu verteidigen, sprich mit keine Ahnung wem. So eins nach dem anderen. Eines nach dem anderen. Was haben wir da oben? Bitte Katharina um Hilfe bei der Wache. Sprich mit Musa. Dann gehen wir zu Katharina oder können wir die einfach ablenken? Schauen wir uns mal das an. Bei M steht die Wache irgendwo. Halt, du Bastard! Hier darf keiner rein. Okay, chill, oder? Mittel, ich bin Musas Assistent. Aber ich bin Musas Assistent und brauche seinen Rat. Es war mein nächster Wir Plan, haben hier Mr. viele Birdlike. kranke Männer. Was soll das denn, du dumme Nuss? Musa hat keinen Assistenten. Verzieh dich! Hä? Heinrich? Das war Was leicht. machst du denn hier? Grosaf meinte... Scheiß auf Grosaf. Katz glaubt an deine Unschuld. Wir müssen deinen Namen wieder reinwaschen. Das weiß ich wirklich zu schätzen. Aber ich bin mir nicht sicher, ob das möglich ist. Tinge Serie, meine Serie. Was? Das ist ein Sprichwort aus meiner Heimat. Es bedeutet, der Pfad zur Wahrheit ist voller Kurven. Wir werden ihn begradigen, keine Sorge. Aber dafür brauche ich deine Hilfe. Hat Schertan vor seinem Tod etwas gesagt? Er hat es versucht. Aber mein Ungarisch ist nicht so gut, wie ich dachte. Er hat so viel gehustet, dass ich nichts verstanden habe. Was ist passiert, als du Schertan ins Spital gebracht hast? Ich habe schon alles erzählt. Wir haben ihn auf den Tisch gelegt, Krähe ist abgehauen und dann habe ich Schertans Wunden gereinigt. Dann habe ich ihm etwas Wein zu trinken gegeben. Und er fing plötzlich an zu zittern und Blut zu spucken. Und kurz darauf war er tot. Was geschah dann? Dann kam der edle Herr von Borumlaka hier an und ist durchgedreht. In Ordnung. Und was jetzt? Wie finden wir den Mörder? Darüber habe ich schon nachgedacht. Sonst gibt es für mich ja hier eh nichts zu tun. Am besten sollte das Gift identifiziert werden. Jedes Gift hat eine andere Wirkung. Einige lassen dir die Haare ausfallen, andere stülpen dir die Eingeweide um. Wenn wir herausfinden, welches Gift für Schertan benutzt wurde, müssen wir es nur finden und das Rätsel ist gelöst. Wie finden wir dann raus, welches Gift es war? Das ist nicht schwer. Ich untersuche die Leiche, finde die Symptome des Gifts und vergleiche sie dann mit bekannten Giftwirkungen. Also, das würde ich zumindest, wenn ich hier raus könnte. Dann sind wir am Arsch. Noch nicht, mein Freund. Da ich hier ja nicht wegkomme, müssen wir dich wohl zum Experten für Gifte machen. Weil ich schau ja aus wie ein Giftexperte heute, guter Mann. Musst du zu Schertans Leiche gehen und sie gründlich untersuchen. Arme, Beine, Gesicht. Du musst dir alles einprägen, was dir seltsam vorkommt. Im Spital ist eine Kiste. Hol dort mein Gifteimer nach raus und vergleiche die beschriebenen Symptome mit dem, was du gesehen hast. Ich hoffe, du kannst lesen. Ja, ziemlich gut. Wunderbar. Die Kiste ist verschlossen. Aber das wirst du schon schaffen. Easy. Woher hast du den Almanach? Ich finde das Gift, ich will nicht mehr Laufbursche spielen. Das findet man. In Ordnung. Schertans Leiche untersuchen und das Buch lesen. Das kriege ich hin.
Du schon wieder? Du solltest doch ab. Noch einmal und... Ist ja gut, mach mal halblang. Ich gehe ja schon. Dann beweg deinen Arsch. Bin schon fort. Tun Sie sich mal nicht hinunter. So, wo müssen wir jetzt hin? Und direkt vor unseren Nosen. So, Leiche untersuchen, Buch lesen. Kriegen wir hin. So, wer bist du? Wache Adalbert. Adalbert! Wir kommen nicht zu ihrem eine, oder? Sag ich das richtig? Oder ist da die Leiche irgendwo? Gottes Willen. Waffenknecht, der ist völlig im Arsch. Er ist auch im Arsch. Er ist im Arsch. Wo ist der Todi? Der Waffenknecht. Wo ist denn der? Ah ja. So, Leiche untersuchen. Na dann wollen wir mal. Heilige Maria, Mutter Gottes. Lass mich nichts übersehen und vergib mir, was ich mit diesem armen Kerl anstelle. Kopf untersuchen. Er sieht ein bisschen gerötet aus. Aber kommt das vom Gift oder war er nur betrunken? Okay, geröteter Kopf, ab in den Chat. Geröteter Kopf. Was für ein Gestank. Er Stinkt? hat ja nicht nur Blut gespuckt, sondern auch seine Eingeweide ausgekotzt. Igitt. Das untersuche ich auf keinen Fall. Wieso habe ich jetzt Redekunst gekriegt? Er stinkt. Das ist eine schreckliche Wunde. Da tut mir Chertan fast leid. Aber warum würde man ihn im am stärksten bewachten Teil des Lagers töten, anstatt ihn rauszulocken? Sein Bauch ist ja völlig zerfetzt. Wer um Himmels Willen hat ihn denn so zugerichtet? Fast alles hier ist voller Blut. Aber dennoch scheint das nicht von einem erbitterlichen Zweikampf zu kommen. Es ist nichts abgerissen oder abgeschnitten worden. Nichts fehlt. Wer auch immer ihn getötet hat, das war kein lausiger Strauchdieb. Anderes Körperteil untersuchen? Okay. Ich habe jetzt was anderes gemeint, egal. Aber das sind ja lauter Hinweise, wenn man vom Gift zerfetzt ja nicht dein Bauch. So, das interessiert uns ja nicht beim Gift, oder? Er sieht so ungewöhnlich steif, unverkrümmt aus. Er muss unter furchtbaren Krämpfen gestorben sein. Krämpfe, roter Kopf, Hände ansehen. Nichts Ungewöhnliches außer dem verkrümmten Körper und der abgebrochenen Nägel. Hat er seine Nägel in den Tisch gegraben, als die Krämpfe losgingen? Das tut schon weh, wenn man nur daran denkt. Das ist richtig. Völlig steif. Genau wie seine Arme. Aber, oh Gott, wie das stinkt. Oh, er hat sich eingeschissen. Himmel, ist das widerlich. Ich untersuche lieber ein anderes Körperteil. Das muss reichen. Ich habe genug herausgefunden. Er hatte Krämpfe und so rot wie Mohn. Aber das könnte vom Trinken kommen oder von sonst was. Ich darf nichts vergessen. Das ist das Wichtigste. Also Eingeweide gekotzt und die ganze... Oh, was liegt denn da? Alles klar. Starkes Aquavit. Kann ich da mal ins Kistel gelangen? Haben wir da so? Nein, drauf geschissen. So, jetzt brauchen wir das Bier hin. Ach, das Bier ist weggeschlossen, wahrscheinlich in der Kiste da drin, hä? Den nehmen wir auch mit. Du, das nehmen wir auch mit. Oh, einen Haufen Bier, die kann ich brauchen. Für einen flexiblen Körper. Alles nehmen wir mit. Alles nehmen wir. Lies das Buch der Gifte. Buch der Gifte. Muss ich das jetzt wirklich lesen? Sehe ich das richtig? Gut, das wäre alles. Ich sollte Musa berichten, was ich erfahren habe. Anscheinend nicht. Hab keine Zeit zum Lesen! Geh weg! Leiche ist untersucht. Ich freue mich immer über höfliche Menschen wie dich. Da bin ich wenigstens Gott sei mit dir. Maximum Immersion. Gott sei Du musst mit wirklich lesen. Ich bin mir nicht sicher, ob ich es wirklich lesen muss. Wir werden es noch herausfinden. Aber ja, warte, Max. Ach Gott, jetzt muss ich da wieder. Oh shit, da will ich mich noch mit erwischen, haben wir gefickt, oder? Hä? Habe ich das nur geträumt?
Ich habe dein Buch gelesen. Und ich glaube, ich weiß, womit Schartan vergiftet wurde. Was soll das heißen, du glaubst? Aber ganz schön finster, Weißt wenn mir du's jetzt in Fackel oder nicht? steht. Nein, leider nicht. Ich muss noch weiter darüber nachdenken. Denk schnell, mein Freund. Nicht jetzt, dass mir der Typ erwischt. Was? So. Wir müssen das Bier hier wirklich lesen. Na ja gut, dann hilft's nicht. Schauen wir. Oh, shit. Schaut, dass das Spiel nicht stehen bleibt. Ich probiere mein Bestes. Trank des Verderbens. Ein besonders abscheulicher Trank, der sogar in kleinsten Mengen den sicheren Tod bedeutet. Er findet viel Verwendung, vor allem in Böhmen und Österreich, da die nötigen Pflanzen für seine Herstellung dort reichlich vorkommen. Erwartet ihr vom Wissen um diesen Trank keinen allzu großen Nutzen, denn er dient nur einer Sache, dem Töten. Wenn ein Unglückseliger zu dir kommt, der etwas von diesem Gift zu sich genommen hat, lobe den Herrn, denn es ist ein Wunder, dass er überhaupt noch lebt. Für eine kurze Zeit ist es harmlos. Das Schwarze seiner Augen, die Trockenheit des Körpers oder die Erschlaffung seiner Muskeln zu beobachten. Dann aber schicke sofort nach einem Pfarrer. Selbst ein paar Tropfen führen zum Tod und in der ganzen Welt. Falls du diesen Scheiß kochen musst, nimm etwas Wein, eine Handvoll Wermut und 2 Handvoll Tollkirsche. Dann runde sein böses Werk. Aber da steht jetzt nichts dabei, was so die Leiden sind. Das hört jetzt eigentlich nicht so. Gift des 2-Farben-Pirols. Dieses Gift zählt zu den seltensten überhaupt, denn man kann es nur aus den Federn und der Haut des 2-Farben-Pirols gewinnen. Ist wahrscheinlich ein Vogel. Dieses Tier mit seinem schwarzbraunen Federkleid kommt ursprünglich beträchtlicher, dann können Mörder auf die Vorbereitung des Ausgründens verzichten, da bloß Kopfschmuck und Ketten aus Federn. Jene, die dieses Federn des 2-Farben berühren kommen, verspüren oft ein Kribbeln oder eine Anspannung der Muskeln. Dieser Zustand kann mehrere Tage andauern und verhilft dem Mörder zu ausreichend Zeit für die Flucht. In solchen Fällen reicht es, die Federn zu verbrennen und die Vergiftung klingt ab. Falls der Unglückselige jedoch eine Essenz aus den Federn zu sich genommen haben sollte, die lange aufgekocht wurde, ist mit schwerwiegenden Konsequenzen zu rechnen. Das Opfer wird steif. Das Opfer wird steif wie ein Brett und stirbt alsbald. Außer es wird rechtzeitig ein Trank aus Meerwasser und zerstoßenen Steinen aus dem Monte Perilli in Italien befinden vorbereitet. Das ist auch nicht alles. Er kotzt nur seine Eingeweide raus. Schauen wir mal. Puppenmachertrank. Dieser Trank ist besonders nützlich. Ich versuche ein bisschen was zum Überspringen, weil der Anfang ist bloß so wie irgendein Scheißgelaber. Karöttchenbauer, Kuss auf den Nuss, merci für den Sechser. Grüß mal, bitte mal. Alter, was? Grüße mal, bitte. Meinend, die Frau, die hat Nachtschicht. Und du, glaube ich, hast auch Nachtschicht in der Brauerei, wenn mich nicht alles täuscht. Grüß an die Karottentusnella. Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt damit. Sauf nicht so viel! Der Narr, der auch nur einen Schluck dieses Giftes trinkt, wird am ganzen Körper taub. Seine Gedärme werden verstopfen und er könnte für eine Weile das Augenlicht verlieren. Zum Glück sorgt der Magen für ein schnelles Ausscheiden dieser widerlichen Trankes, bevor sein schädlicher Effekt die volle Wirkung entfalten kann. Es sei denn, der Körper ist bereits geschwächt. Wenn du deinen Vorrat wieder auffüllen willst, das ist auch nicht alles. Der kotzt da bloß. Starken Alkohol, eine Handvoll Baldrian sowie Handvoll... Kuss des Todes. Trank schwierig herzustellen sein. Zunächst verursacht der Kuss des Todes Magenkrämpfe. Die Haut verfärbt sich rot und wirft Blasen. Man entleert sich unter Schmerzen zu beiden Seiten. Oh, trifft auch zu. Er leidet Krämpfe und die Nägel brechen ab. Dann ist der Tod gewiss. Doch du kannst das arme Opfer erlösen, indem du ihm ein Bezoar unter die Zunge legst. Und das Gift zu erbrechen kann außerdem eine Mischung aus heißer Milch, Essig und Knoblauch verabreicht werden. Willst du dieses Gift, also dann ist der Kuss des Todes, ha? Haben wir da irgendwas vergessen? Haben wir hier rot vom Blasen oder nichts gesagt, aber er kotzt, er scheißt, er bricht die Nägel ab, aber von steif steht nichts drin. Haben wir ja noch einen Schlaftrunk. Führt zwar zu keinem schnellen Tod, doch seine Wirkung könnte sogar noch schrecklicher sein. Verabreicht man eine gewisse Menge, beruhigt sich, sodass er sich rasch erholen kann. Wenn es aber von jemandem unlauteren Absichten verabreicht wird, fällt dessen Opfer in tiefen Schlaf, in dem er kein Gefühl in seinen Gliedern hat. Und man kann ihm unredliche Grausamkeiten antun. Regelmäßig einer verletzt der gesunde Geist im Körper. Also ich glaube, es ist der Kuss des Todes. Oder?
Birger, schau da noch an, weil man macht, beziehungsweise was für Zutaten, dass man braucht. Ich habe das Bier hier da noch, oder? Ein Kuss des Todes. Ist schwierig herzustellen, große Beliebtheit, denn sein angenehmer Duft wird oft mit dem gewöhnlichen Essen verwechselt. Unter den Armen geht das Gerücht um, dass dieses Gemisch Metalle in Gold verwandeln kann. Willst du dieses Gift herstellen? Nimm einen frischen Tontopf sowie eine Handvoll roten Kupfer, eine halbe Flasche destillierten Alkohol, Arsen, Eichenrinde und Rosenwasser und gib alles hinein. Koche das Gemisch auf und prüfe es mit einem Eisennagel. Wenn die schlammige Mischung das Eisen vollständig umgibt, hast du eine ausreichende Menge. Wer soll sich das merken? Müsst ihr hier merken. Müsst ihr es zurücklaufen lassen, dann müsst ihr es mal in den Chat einschreiben. Ich sage, es ist der Kuss des Todes. Der trifft am Nathan zu. So. Der Trank heißt Kuss des Todes. Er führt zu Erbrechen, Krämpfen, Furunkeln und dem schnellen Tod. Der Name sagt mir nichts. Ich denke, so weit hatte ich noch nicht gelesen. Aber wenn du meinst, dass es dieselben Symptome sind, glaube ich dir. Sicher, dass es dieses Gift war? Waren in dem Buch nicht noch mehr? Ich sag definitiv, haben wir uns 100%ig sicher. Absolut todsicher. Der Mörder kann nichts anderes benutzt haben. In Ordnung. Dann muss ich dir wohl glauben. Jetzt können wir nur hoffen, dass der Mörder keine Zeit hatte, die Beweise zu vernichten. Ich sollte wohl schnell mit der Suche beginnen, was? Ich durchsuche die Zelte von allen, die etwas mit dem Mord zu tun haben könnten. Dann sehen wir weiter. Warte mal kurz. Ich musste noch etwas sagen. Deswegen merke ich, wie man den Trank macht. Ich verstehe. Natürlich. Was denn? Erstmal solltest du wissen, dass ich dir für deine Arbeit dankbar bin. Sie. Ohne deine Untersuchung würde ich vermutlich nicht hier stehen. Sie. Es ist trotzdem merkwürdig. Monatelang haben die Leute hier nur rumgesessen und Däumchen gedreht. Dann tauchst du auf und auf einmal wird alles umgekrempelt. Oh. Du hast in ein paar Tagen mehr vollbracht als andere in Wochen. Das ist doch gut, oder? Natürlich ist es das. Ich sage nur, dass ich das ausgesprochen seltsam finde. Probieren wir es mal mit Lieren. Ich habe keine Ahnung, wovon du redest. Auch wenn ich dir sage, dass du mir vertrauen kannst? Nein. Ach du Scheiße, er Du was. kannst Befehle aus. Oder er ist... Mir nicht. Okay. Wie du meinst. Was für eine Schande. Das hätte ein sehr interessantes Gespräch werden können. Ich denke, ich durchsuche jetzt mal die Zelte. Viel Glück. Ich verlasse mich Jetzt auf probiere dich. ich nochmal mit ihm zum Schmerzen. Da habe ich jetzt so lange gebraucht, jetzt habe ich es nicht verstanden. Verdammt. Er steckt da auch mit drin. Okay. Gehen wir zum Hab Stuhl ich hin. das nur geträumt? Neu laden, nix da. Ich Ich weiß hab nicht, was wann das gehört. letzte Mal da gespeichert ist. Finden wir schon raus. So, jetzt passen wir auf. Jetzt müssen wir die Zeit da ablaufen, oder? Wenn wir da durchsuche Musas Zelt. Wunderschön. Aber leer. Kein Gift. Da werde ich jetzt nicht eingebrochen. Das sieht ganz schön wertvoll aus. Sobald man... Gegen Schmerz, Erschöpfung, Fieber. Alles Heilmittel. Was haben wir da so? Das ist so eine Sache in dem Spiel, die mich manchmal ein wenig nervt. Man muss so starker Blockbluttrank. Irgendwas, was war denn Wasser der Lethe? Moment mal. Momental, Babental. Ich mach übrigens absichtlich das Licht nicht an, weil der andere da draußen umeinander läuft. Ton.
Kupfer, Alkohol, Arsen, Eichenrinde, Rosenwasser. Okay. Da müssen wir irgendwie Rinde finden oder irgendeinen Scheiß. Hab ich das nur getroffen? Zeit zu kämpfen! Was? Wieso denn? Chill mal, der Gnier, ich bin schon fort. Die Items haben sehr kleine Hitboxen, ja, das ist manchmal ein bisschen umkampert. Und es wird auch irgendwie nichts gehighlightet und so weiter. Es ist immer ein bisschen schwierig zum sehen, was man aufnehmen kann und so. Aber nur so muss man wirklich nachschauen. Entschuldigung, aber das kann ich jetzt... schade, da kommen wir nicht rein. Na ja, gut. Oder müssen wir da oben, hä? Ja, dort schlafi. Was haben wir da? Schnaps. Nägel. Nägel? Will Krea eine Hütte bauen statt eines Zelts? Aber sie sind ganz dreckig. Das war leicht. Hab ich das Gefühl. Eiche. Und knochentrocken. Das Wasser riecht wie irgendwelche Blumen. Wie Rosen? Moment mal. Nägel, Rosenwasser, Eichenrinde. Damit braut man den Kuss des Todes. Du Schweinebärmann. Und jetzt? Die ganzen Zeit da? Bereite dich darauf vor, Musa beim Prozess zu verteidigen. Und jetzt stell ihn jetzt zur Rede, oder was tue ich jetzt? Ne, Rüstung können wir nicht brauchen. Aber guter Punkt, der sie werden. Guter Punkt. Wenn jetzt wieder nicht aufpasst. Ich würde gerne ein paar Fragen zum Mord an Schertan stellen. Ich hätte auch einige Fragen. Was ist eigentlich passiert? Laut Katz ist Schertan tot und Musa hinter Gittern. Es ist noch etwas komplizierter. Aber ich habe jetzt keine Zeit, das zu erklären. Ich will dir nur ein paar Fragen stellen. Dann mach schon, aber verdammt noch mal leise. Ich will nicht, dass jemand davon erfährt. Wo warst du, als Schertan vergiftet wurde? Wo warst du, als Schertan vergiftet wurde? Der Prozess sind 2 Tage, wenn der Justiz... Also ich muss die echt... Nachdem ich ihn mit muss Musa zur Ingame-Zeit Krankenstube vergehen lassen. getragen habe, bin ich gegangen. Du hast einfach ein Nickerchen gemacht? Nein. Ich habe die Wachen verdoppelt, Befehle geschrieben und sichergestellt, dass keiner das Lager verlassen kann. Wenn so etwas passiert, haben Leute wie ich auf einmal eine Menge zu tun. Ja, er ist ja im Prinzip auf unserer Seite dann. Das ist ja das, was ich Du meine. warst es, der uns gesagt hat, dass Schertan niedergestochen wurde, oder? Was hattest du damit überhaupt zu tun? Ich? Ich war in der Nähe, mehr nicht. Mein Zelt ist direkt unter der Palisade. Und als die beiden Wachen Schertan fanden, sind sie zu mir gekommen. Warum zu dir? Warum sind sie nicht direkt zu Katz gegangen? Das musst du die fragen. Woher soll ich das wissen? Dass man sogar einen Sound hört, wenn er seine Arme fallen lässt. Erzähl mir mehr über das Munitionslager. Was soll damit sein? Dort ist eine Kanone und Pulver. Wir haben es ein paar Tage nach der Ankunft gebaut, weil es klüger ist, sowas sicher zu verwahren. Wenn das in die Luft fliegt, liegt hier alles in Schutt und Asche. Und wenn nicht gerade einer kokelt, dann klaut dort vielleicht jemand was. Die Leute sind wie die Elstern. Bis auf dich. Die Krähe. Sehr lustig. Den habe ich ja noch nie gehört. So, jetzt habe ich mal eine Frage. Was glaubst du, wer es war? Du. Es ist noch zu früh, um das sicher zu wissen. Noch ist jeder hier verdächtig. Ehrlich gesagt, fühlt sich etwas an deiner Geschichte nicht ganz richtig an. Meine Geschichte? Mensch, Heinrich, warum sollte ich den Schertan töten wollen? Aber die werden mir nicht helfen dann. Ich sage nur, dass jeder verdächtig ist. Okay, aber du solltest dir lieber verdammt sicher sein, bevor du mich in die Scheiße reitest. Klar? Ja, und jetzt? Ich glaube kaum, dass ein paar Betrunkene Schertan töten konnten, selbst wenn sie es gewollt hätten. Ja, aber der Schnaps ist das Einzige, was bei der Krähe abgeht. Das hat er sich halt dann vom Nachbarzeit geholt. Hätte ich gesagt gehabt.
Werden wir jetzt einfach, sag mal, weil es mir wurscht ist, da haben mit Sicherheit ein paar Groschall drin. Die nehmen wir mit. Nichts Außergewöhnliches. Schweinefleisch, nichts Außergewöhnliches, nö. Was haben wir da drin? Aber da muss ich nichts untersuchen. Was haben wir noch zum Untersuchen? Musa haben wir schon. Ein Großschafszelt müssen wir noch reinluren. Da müssen wir noch reinluren. Reinlurge. Dass ich da in das Ding reinlaufe, in den Stützenplatz. Reingelurkt. So, Richtung S müssen wir, glaube ich, gehen. Holzsprint. Du hast nicht alles so geschaut im U-Zeit. Verdammt nochmal. Was hat es denn da sonst so gegeben? Da ist ja bloß der Tisch gestanden. Dann lue ich nochmal. Du, dann lue ich nochmal. Aber stimmt eigentlich, gell? Da wird mir auch nichts mehr angezeigt, wenn ich alles durchsucht habe. Nur ein Besen. Nur ein Besen. Was haben wir noch? Setzen, schlafen. Haben wir da sonst noch was? Halt, stopp. Also das Bett untersuchen. Ich hab die ganze Zeit nicht runtergeschaut, weil ich gemeint hab, da steht schlafen. Boah, stinkt nach Erbrochenem. Interesting. Jetzt haben wir alles. So, ich verpiss mich jetzt da wieder, weil der andere. Ach, der ist gerade aufgestanden, oder was? Gott schenke dir Gesundheit. Dass ich dir gerade der Kisten ausgerannt hat, das kehren wir unter den Teppich. Dann haben wir einen Musa-Sack. Zettel aber auch noch nicht ganz durchsucht, glaube ich. Aber jetzt gehen wir mal erst Richtung S. Straight ahead. Das ist das Zeit da, ja. Er ist der Kommandant des Lagers. Aber es sieht aus, als würde hier ein Bettler leben. Puh, harte Zeiten für Grosaf. Das ist Baldrian, glaube ich. Hilft gegen Schmerzen. Ist aber auch eine Zutat des Puppenmachertranks. Aber wurde Certa nicht mit dem Kuss des Todes vergiftet? Schönes Schwert. Schöne Rüstung. Da war ein Eichenbredel. Schnaps, der Mann ist bummvoll. Jetzt ist die Frage, muss ich. Warte mal. Gut, das ist jetzt schon alles durchsucht. Dann müssen wir bloß noch zum Musa. 4000 km abbiegen, los geht's! Der Musa seinen Teppich hast du nicht angeschaut, weil du dann mit 5000 DPU-Maus-Sensor umeinander laufst. Sprache. Oder weil du zu faul bist, dass du die Maus schiebst. Sag's, wie es ist. Der, wenn er uns jetzt halt nochmal erwischt, dann wird's zum Schlägern. Das ist schlecht. Verpiss dich jetzt da. Muss ich die abstechen und hinter das Zelt lenken? Halt ab jetzt! Hier ist nichts. Musa ist definitiv unschuldig. Okay, und jetzt bereite dich darauf vor, Musa beim Prozess zu verteidigen. Und jetzt müssen wir 2 Tage warten, oder was? Ernst? Hä? Ich hab was gehört. Er hat was gehört. So, wo ist mein Bett? Müssen wir mal schlafen. Wo ist mein Bett? Ich weiß nicht mehr, was er gesagt hat. Außer Krankenzeit rechts oder sonst irgendwas. Ich will jetzt 2 Tage lang. Ich freue mich immer über höfliche Menschen wie dich. Ja. Gott sei mit dir. Gott behüte dich. Weiß jemand, kann mir verläuft jemand die Wache? lotsen, wo unser Bett ist da? Da erinnere ich mich jetzt nicht mehr, was. Also da drin waren wir, glaube ich, beim Feiern. Dann hat er irgendwas gesagt, aussehen. Kannst die Zeit überspringen, wenn du mit dem Katz redst. Wo ist der Katz? Mr. Katz?
Gut, ich habe herausgefunden, was ich konnte. Ich würde sagen, ich bin so bereit für den Prozess, wie ich nur sein kann. So schnell? Du willst mich doch verarschen. Geh und such weiter nach Beweisen. Herr Stibor ist zumindest noch nicht da. Da müssen wir zumindest einmal Ohrrunden schlafen. Habe ich das Gefühl. Also theoretisch kannst du die auch von der Kattel waschen lassen, rein theoretisch natürlich nicht. Da kannst du die Zeit überspringen, wenn es mit dem Katz ist. Also funktioniert noch nicht. Er hat irgendwas gesagt und dann einfach aussehen oder so, oder nicht? Irgendwas mit der Krankenstation oder so? Das ist ja blöd, wenn das nicht eingezeichnet wird, da irgendwo in der Karten. Warte mal. Ah, aber es hat doch geheißen, in der Feldkrankenstube vorbei, dann wahrscheinlich da irgendwo, hä? Mal aussehen. Feldkrankenstube. Da ist ein Musa, seine Bude. Ja, aber wo ist meine? Am Medizinzelt vorbei zum Schießplatz. Ja, genau, zum Schießplatz hat er irgendwas gesagt, aber. Schauen wir mal, ob ein Kranz dran hängt. Das ist doch normalerweise an jeder Bude so, oder nicht? Das ist meine Bude. Normalerweise steht er dann toten schlafen und speichern, nicht? Haben wir einen Kranz um? Bruder gibt Kranz. Ja, das ist unsere Bude. Schau hier. Was haben wir da gleich mit denen? Die ganze geklaute Scheiße. Die werden wir mal in unsere Kisten verfrachten, damit da nichts passiert. So, den nehmen wir weg. Den behalten wir uns, das ist unser Patenrock. Godwin sein Ring, legen wir rein. Brezen lassen wir da, die können wir schon brauchen. Die ganzen Tränke. Heilmittel gegen die ganzen Bücher lasse ich auch mit drin, damit ich es nicht vergisst. Dann haben wir Bohutas Karte. Seltsamer kurzer Fersen habe ich im Brunnen gefunden. Ich habe keine Ahnung, was das soll. Und das lassen wir auch alles da. Das sieht doch gut aus! Wildschweinleder, wo bin ich das hier? Und die ganzen Zinnmerkerl haben wir alle weg und die ganzen Würfel, die haben wir alle weg. Damit da mal ein wenig aufgeräumt wird. So, und dann gehen wir da rein. Da machen wir so und dann schlafen wir erst einmal eine ordentliche. Schlafen wir mal bis 12 Uhr Mittag. Schauen wir, was passiert. Dann schauen wir mal, ob das jetzt mit dem Herrn Katz funktioniert. Kann natürlich auch damit zusammenhängen, dass es dann, ich verstehe einen Plan schon dahinter, dann überspringen wir die Wartezeit quasi einfach. Aber vielleicht geht das mitten in der Nacht nicht, das war ja irgendwie komisch. Da hat unser, wer ist denn hier? Wer ist denn das Stibor? Wo ist denn der andere? Wo ist denn der Katzensepp? Reden wir mal mit ihm, vielleicht weiß er. Siehst du denn nicht, dass ich von Adel bin, Soldat? Ich beschwer mich über dich. Weiß ich. Herr Katz! Hallo! Gott, der ganze Stab, ja, ist ja in Ordnung. Auf den Stibor haben wir gewartet. Was? Echt jetzt? Ja, da gibt der Herr Katz! Ich bin bereit für den Prozess. Aber das schauen wir uns irgendwann anders an. Um eine Frage vom Anfang zu beantworten, wie lange geht's denn heute? Jetzt machen wir Pinkelpause, Kinder. Raucherpause und dann geht's weiter. Ihr Pimmelberger, das ist aber klar. Stunde, ein bisschen geht noch. Ich mag es nämlich auch wissen. Ich muss gerade YouTube aufmachen, machen wir kurze Pause. 5 Minuten. 5 Minuten Pause, Kinder. Vielleicht auch Simmi. 1, 2 Zigaretten geraucht, ein bisschen was getrunken, pissen, scheißen. Die ganze Wichse, weißt du selber, was ist. Und dann gehen wir weiter. Was sagt man sonst? Es ist Freitag 10 Uhr. Ja gut, schlaf vorbei, Idee. Oh goddammit. So, was nehmen wir für Video rein? Burger. Da kommt, wenn ich Burger reinschreibe, kommt der Burger Pommes Song. Okay. Burger. Burger. How to. Was kommt da als erstes? Gute alte How to Leberkäse. Vor 7 Jahren. Da steht jetzt dann 8 Jahre dort. Das ist utopisch. Das ist utopisch, Kinder. Das ist utopisch. Oh ja, How to Scheißen, Schleudern. Oh ja, das steht vor der Tür. Das ist ein guter. Das ist ein guter. Das ist ein guter. Nein, da kommt danach bloß ein Bums. Das ist nichts. Jetzt pass Obacht. Wie machen wir das?
Dann müsste die fast in meine Playlist eingehen, weil sonst kommt da noch irgendeine Nachrichtenscheiß oder sonst irgendwas. Wenn ich nicht am PC bin, das ist natürlich ein Krampf. So, pass auf. Playlist, How-to-Zeig. Wir gehen mal... schauen wir mal, ich suche mal ein wenig länger. Schleidern haben wir schon gehabt. Wo ist denn so? How-to-Weihnachten, ja, das passt nicht ganz. Das passt dem nicht ganz. Das haben wir auch schon gehabt, Das gibt so viel, was wir schon gehabt haben, glaube ich zumindest. Die Zeit ist jetzt dann auch bald wieder. Das ist eine gute Idee, haben wir eine, die kann man brauchen. So. Und dann kommt dann noch was anderes. So, machen wir so. Und dann der Riesung, bin ich kurz weg. Kurzes Päuschen, kann ich das Ding einblenden? Jawohl, ich komme gleich wieder. 5 Minuten, wie ihr jetzt fort, ich hau euch einen knockerten Arsch. Und dann werden wir noch weiter, weil ihr wisst nicht, was passiert. Bis gleich, Kuss auf die Nuss. Habe die Ehre. Ich bin's, der Birger. Die Saison ist ja gerade wieder mitten am Laufen oder eigentlich schon fast wieder gar. Und weil mein Arm eine sehr lange Zeit wie ein Wolfgang Petri seiner ausgeschaut hat, heißt es halt How to Festival. Open Air für ein Festival, das kannst du nennen, wie du möchtest. Ich denke, jeder weiß, was ich meine. Viel wichtiger ist, wie wir anfangen, und zwar mit Phase 1. Was musst du alles mitnehmen? Es gibt einen Haufen Graffi, was du auf ein Festival mitnehmen sollst. Es gibt aber auch noch viel mehr Graffi, die du vergessen wirst. Wenn nämlich auf die Frage, fuck, hast du Zeltstangen dabei, die allseits beliebte Standardantwort kommt, was? Du hast gesagt, die backelst du ein. Dann kannst du 3 Tage ohne Zelt auf der Verkehrsinsel schlafen. True Story, Bro. Das wird jetzt ein bisschen eine längere Listen. Darum schlage ich vor, du holst selbst zum Schreien. 3, 2, 1, los geht's mit Birgers Festival Grundausrüstung. Erst einmal braucht man Bier. Geschissen auf alles, was in der Liste noch folgt. Du fährst niemals ohne Bier. Ich höre die ersten Schlaumeier schon wieder. Was? Ein Dosenbier? Ja, ein Dosenbier. Weil man auf einem Festival nicht in Kasten, sondern in Paletten rechnet. Ist Anfänger! Weiter mit Kategorie 1. Graffi. Du backelst ein, dein Ticket, Geldbeutel und Kohle, dein Handy und ein Panzertape. Haha, welcher Vollidiot nimmt denn sein Ticket nicht mit? True Story, Bro. Schon wieder. Weiter zur Kategorie 2. Gewand. Backelst ein. Eine Unterwäsche, lange und kurze Hosen, Badhosen, T-Shirts, Hoodie und eine Regenjacken und Gummistiefel. Und glaub mir einfach, für die Regenjacken und vor allem die Gummistiefel wirst mir noch so richtig geil dankbar sein. Weiter mit Kategorie 3. Putzen. Einpackelt wieder Zahnbürsten, Deo, Campe, Handtücher, Reiseapotheken, Staunsenspray und ein Klopapier. Und glaubt mir einfach nochmal. Du machst das richtig gut. Was ist denn hier passiert? Fürs Scheißpapier wirst mir ebenfalls so richtig geil dankbar sein. Weiter zur Kategorie 4. Schlafen. Packelst deine Zeit, inklusive Zeitstangen, ein Schlafsack, Isomatten, Ohrstöpsel, Campingstuhl und aus die Maus. Und das gilt übrigens auch für die Mädels, die am liebsten in ein ganzes Schlafzimmer mitziehen daten. Und dann haben wir noch Kategorie 5. Essen. Brauchst dann 20 Liter Wasserkanister, Dosenravioli, 5 Minuten Terrinen, Gaskocher, dass die Gaskartuschen bitte nicht bei 45 Grad im Auto liegen lässt. Brauch jetzt hoffentlich nicht sagen, sonst kannst du halt zu Fuß angehen. Und Besteck, den geschissenen Topf und den Dosenöffner, den lasse ich jetzt unter den Teppich fallen, weil euch soll es genauso gehen wie mir. If you know what I mean. Mehr braucht's nicht, wir sind mal zum Saufen und Gaudi haben da, nicht zum 5-Gänge-Menü aufgrillen. Ist mir schon klar, dass man die Listen beliebig erweitern kann. Ich kenne auch nur die einer ganz Wohnzimmer inklusive Couch und Kühlschrank mit aufs Festival ziehen. Aber ganz ehrlich, dann kann ich daheim bleiben auch oder ins Hotel gehen, Trenzer. Viel wichtiger ist Phase 2. Do's oder Don'ts, die du auf dem Festival tun musst. Tja. Bands so schauen auf dem Festival. Ja, ist möglich, aber auch sehr oft völlig nebensächlich. Viel wichtiger sind aber andere Sachen, die du auf keinen Fall versammeln darfst. Da hätten wir's Pogen, Circle Pits und die Wall of Death. Nein, nein! Du steigst dich nicht 2 Stunden hin, hältst dein Handy in die Luft, filmst und nervst alle anderen, die rundum stehen. Du flippst gefälligst aus und pokst mindestens einmal durch die Leute. Du schließt dir am Circle Pit an und rennst 5 Runden. Du spielst Braveheart, meinetwegen kannst du ja blau anmalen, mir egal, und rennst in einer Wall of Death mit.
Ja, hast du schon richtig gesehen? Da stellen sich hunderte Leute gegenüber auf und rennen dann zusammen, als da ins Schlacht um Troja nachstehen. Geil! Weiter geht's mit Stage-Diven bzw. Crowdsurfen. Mitten im Haufen. Tupfst deinem Vordermann auf die Schulter. Du brauchst ihn bloß anschauen. Achtung, Verwechslungsgefahr. Anschauen. Anschauen. Du brauchst ihn bloß anschauen, mit deinem Zeigefinger in den Himmel deuten und der weiß in der Regel sofort Bescheid. Heb dir in Tee und los geht's. Weiter geht's mit Dixie-Klo. Mach niemals, ich wiederhole, mach niemals den Fehler und geh auf ein Dixie-Klo. Nicht, weil offenbar von denen, die deren keine Sau How to Scheißen angeschaut hat, beziehungsweise du bist echt blöd zum Scheißen, ein ganz nice Level erreicht, sondern weil das ungeschriebene Gesetz von deinen Spätzinn ist, den Plastikkasten umzuschmeißen. Mit dir drin. Und glaub mir, das willst du nicht. Ja, okay, jetzt zück mal eine vierte Sache auch noch schnell eine, nämlich Hotdogs. Wenn's Schnauzen voll hast von deinen Dosen der Ravioli, du musst die Hotdogs probieren. Ich hab das Gefühl, das ist auf jedem größeren Festival derselbe Hotdog-Stand mit den geschmackigsten Hotdogs, die du jemals essen wirst. Okay, jetzt war's es aber. Weiter zu Phase 3. Helga, Timme, Slayer. Wenn du jetzt noch keinen von den Begrifflichkeiten auf einem Festival gehört hast, dann warst du auch auf noch keinem Festival. Aber okay, irgendwann ist immer das erste Mal. Probier's einfach mal aus. Stell dich im Festival irgendwo hin und schrei so laut du kannst. Oder Timme! Oder Slayer! Und schau einfach, was passiert. Ich sag's euch, wie es ist, ich war echt auf viel Open Airs in meinem Leben, hab Gott und die Welt gesehen und kennengelernt. Das Wichtigste dabei ist, dass du in den 3-4 Tagen deinen Pegel hältst und den Spaß deines Lebens hast. Ich kenne nicht viele Sachen, wo man auf einem Haufen so viel Gleichgesinnte, ausnahmslos geile Leute trifft. Alle sind gut drauf, es gibt nie ernsthaft Stress. Da gibt's keine Schlägereien wie auf manch anderer extrem stark alkoholisierten Veranstaltung. Was kann die da jetzt bloß meinen damit? Jeder kann da, was er mag und alle sind freundlich. Natürlich interessiert mich, was ihr das Jahr wartet auf welches Festival das noch vorzeiht. Schreibt es mal gerne in die Kommentare. Jetzt haust du ein Like her, wenn es dir gefallen und weitergeholfen hat. Und oder, falls du es noch nicht da hast, lass ein Abo da und aktivierst Glocken, wenn du mehr von dem Blödsinn hören und sehen möchtest. Weißt das? Was ist. Ich sag mir aber merci fürs Zuschauen. Ich gehe jetzt Helga suchen. Haut euch eine. Habe So, ich muss noch eine rauchen. Ich hab mir was zum Trinken geholt, ich war bisschen und hab gewurzelt, aber das hat alles ein wenig dauert. Ich komm gleich. Dabei geht's einfach da bei How to Zeichnen weiter. Okay? Habe die Ehre, Lebens, da irgendwo. Jäger. Da. Genau. Viel Spaß, bis gleich. 2 Minuten. Du Wichser! Ah ja, natürlich müssen wir nachher. Oh Gott! Ich hab Vollgas auf mein Mikrofon aufgekratzt. Ach komm! Ah! Ah! Oh no! Oh nein! Halt dein Maul! Halt dein Maul! Und jetzt überlegen wir uns irgendwas Lustiges, wie wir uns alle gegenseitig umbringen, weil ich arme Scheiße. Kennst du den Schmiedbauer Mani? Der Schmiedbauer Mani! Was soll ich jetzt da sagen dazu? Birger, ich brauche eine Antwort. Ich kenn keinen Schmiedbauer Mani, Alter. Was lauerst du? Ja, der Schmiedbauer Mani, was weiß ich denn? Ist schon recht. Schleicht euch jetzt, nehmt das Geld, nimm Der den Hut. Schmiedbauer Mani, das ist ein guter. Musst du mir schauen. Aber der Fenrir ist doch der brutalste von allen. Er frisst noch. Er will leben. Er stirbt. Gabe, what the fuck? Er ist ein guter Junge. Wirklich tapfer. Schnell und stark. Aber jetzt ruh dich aus. Hörst du? Ich komme zurecht. Du kannst jetzt loslassen. Du musst loslassen. Nein. Oh, Frau. Fick dich, Spee. Keine Ahnung. Wird schon passen.
Da ist jetzt Barber, Kurva. Barber! Thank you, boy. Barber! Ist ein Biber, ich hab keine Ahnung. Oder ist einfach ein Waschbär auf Crack, ich hab keine Ahnung. Ja, schau, was passiert. Da. Biergeception. Reh! Wer ist denn da? Ist nicht mehr da? Da waren wir stehen. Habt's was zum Trinken, wart's beim Pissen, wart's beim Rauchen? Ja, hab nicht viel geraucht. Sagt das, was ich. Schmeckt nach. Die Foodlappen von deiner Alten! So. Hauptsache gespielt wird nicht. So. Kopf gekratzt. Ich frage mich manchmal, was die Leute denken, wenn ich beim Raucher drauf stehe und hab die Hammer auf. Gerade passiert. So, los geht's. Stimmt, Prozess. Ich brauche mehr Zeit, nix da. Bin bereit. Ich bin bereit. Beförderung. Gut, ich habe herausgefunden, was ich konnte. Ich würde sagen, ich bin so bereit für den Prozess, wie ich nur sein kann. Meine Güte, du strahlst ja vor Selbstvertrauen. Wir haben noch etwas Zeit. Also beruhige dich, bevor du noch Ja, kann ich noch, In der aber ich habe Zwischenzeit Straße unten, wo Leute vorbeigegeben. alles vorbereiten. Also ja, dann, wahrscheinlich auch meine Unfall. Herren, eurem Brief konnte ich in etwa entnehmen, was passiert ist. Und ich bin sicher, dass wir die Sache schnell und ruhig klären können. Aber ehe wir anfangen, muss ich sagen, dass du mich enttäuschst, Herr Grosaf. König Sigismund schenkt dir sein Vertrauen, aber du scheinst der Aufgabe nicht gewachsen zu sein. Das ist nicht wahr. Zukunft Ich habe aus Sebia. ein paar fadenscheinigen Schwierig. Zelten ein richtiges Heerlager Der gemacht. macht nicht zu lang. Das da Hier mag ich ist alles noch alles so, mitkriegen wie und es dann sein ist Ruhe. Dir sterben nur gelegentlich mal deine Soldaten weg, was? Es gibt immer Probleme, aber wie du siehst, komme ich damit klar. Wir haben Musa von Mali auf frischer Tat ertappt. Du musst nur das Urteil sprechen. Ah, shit, ich wollte noch philosophieren. Musa ist unschuldig. Himmel, Heinrich, sei still. Und wer genau bist du? Heinrich, Herr, einer meiner besten Soldaten. Er weiß Innerhalb nicht, von wann er Doc. den Mund zu halten hat. Dann lass ihn reden. Er hat uns bestimmt etwas sehr Wichtiges mitzuteilen. Nun sag schon, Bursche. Bitte ohne Timer. Warum ist Musa denn deiner Meinung nach unschuldig? Bitte ohne Timer. Okay, jetzt passt es mir an. Es ist ja eigentlich absolut. Wir wollen mir die Leute ja eigentlich nicht verraten. Wir müssen jetzt die Schuld nicht beim anderen in die Schuhe schieben. Weil man offensichtlich hat ja der Musa und der Schnauzbart Sepp zusammengearbeitet. Die haben auf unserer Seite. Er war zum Zeitpunkt des Angriffs bei uns. Er hatte nichts, mit dem er Chertan vergiften könnte. Probieren wir es mal mit dem ersten. Du bist jetzt der Doppler. Ja, das kriege ich halt nicht mehr auf 3. Wenn ich doppelt und viel, muss ich das mal mit 2 Hausegen denken. Na, ganz einfach, Herr. Als Chertan erstochen wurde, war Musa mit mir und Kommandant Katz zusammen. Ist ja schon wieder Pumpfeuer, Weiß oder gar was? nichts. Soll ich ihn aus der Ferne erstochen haben? Musa von Mali wird schweigen, bis ich persönlich das Wort an ihn richte. Katz und der Junge waren betrunken. Musa hätte problemlos zwischendurch verschwinden können. Im Dunkeln hätte ihn niemand bemerkt. Es fällt mir schwer, das zu glauben. Aber wenn es nicht Musa war, wer hat Chertan denn dann getötet? Birdlike schon. Den versteht man nur, wenn man. Ja, nein, sag's nicht. Also, wir müssen mir beim anderen die Schuld in die Schuhe schieben. Also, wir müssen mal mit Birdlike hat auch geschrieben, aber wenn es keinen Mörder findest, will der Katze nicht aus dem Lager reiten. Und das wollen wir ja mit erzielen. Also, sagen wir jetzt aber auch nicht, dass der Krähe war, aber das ist der mit dem Schnauzer, sondern es war der Großauf. Wir sagen einfach, das war der Großauf. Gut, wie beweisen wir das? Naja, das entscheidet der Zukunft, Heinrich. Chertan wurde vom Kommandanten des Lagers getötet. Grosaf von Borum Lacker. Was? Du Abschaum! Wie kannst du es wagen? Schweig! Du erlaubst diesem Bauerntöpel doch wohl nicht, mich so zu beleidigen, Herr. Probieren wir's. Du musst ihn zurechtstutzen. Das kann warten. Erstmal will ich wissen, woher er diese unverschämte Behauptung hat. Und bitte von Anfang an. Was ist deiner Meinung nach in dieser Nacht im Munitionslager passiert?
Eventuell haben wir uns jetzt eine ultimativen Scheiße geritten. Großauf wollte das Kommando über die kommandischen Truppen übernehmen. Chertan hat Großauf beim Diebstahl von Pulver erwischt. Wer war der Chertan gleich wieder? Erste ist, glaube ich, haben wir Schwarzpulver mehr im Zeug gefunden? Nicht wirklich. Das Kommando über das Lager hat Großauf bestimmt nicht gereicht. Er wollte Chertan loswerden. Der Chertan ist der, den man umbracht. Der umbracht worden ist. Ja, jetzt. Was ist denn das für ein Schwachsinn? Was soll ich mit diesen Heiden wollen? Obendrein würden sie von deinesgleichen nie Befehle annehmen. Ich hoffe sehr, du weißt etwas, Junge. Denn sollte sich herausstellen, dass du nur meine Zeit verschwendest, was ist dann passiert? Du hast Chertan ins Spital getragen, nicht wahr, Herr Musa? Ja, Herr. Dort gab ich ihm Wein und wollte seine Wunde nähen, aber er starb, ehe ich etwas tun konnte. Jemand scheint den armen Kerl vergiftet zu haben. Scheiße! Großauf ging einige Zeit vor mir Scheiße! und passt zum Spital. Er hätte genug Zeit gehabt, den Wein zu vergiften, den Musa dann Chertan gab. Was sagst du dazu, Herr Musa? Das kann ich nicht ausschließen. Also, Herr Großauf, was ist wirklich passiert? Warum hört ihr diesen Mistbauern immer noch an? Woher soll ich denn bitte Gift nehmen? Du hast den Trank selbst gebraut. Ich fand Baldrian in deinem Zelt. Damit macht man den Puppenmacher-Trank. Und mit eben dem wurde Chertan getötet, Herr. Das reicht. Du stirbst, du Lügner. Schweig! Ich habe mehr als genug gehört. Herr Großauf, du wirst mich begleiten. Ich? Der König duldet keinerlei Übeltaten unter seinen Adligen. Das verlangt nach einer Strafe. Aber ich habe gar nichts getan. Mach es nicht schwerer, als es sein muss. Lasst mich in Ruhe. Komm schon, Herr. Beruhige dich. Halt die Schnauze, du Wurm. Das ist doch alles deine Schuld. Das hängst du mir nicht an, kapiert? Komm her. Ah! Oh. Was? Und jetzt schicke ich dich in die Hölle. Ich kann nicht sprechen. Sakra! Also, Herr Stibor, ein Problem gelöst und schon haben wir das nächste. Das würde ich nicht sagen. Der König hat einen Schwachkopf weniger. Nur ein Jammer, dass Chertan sterben musste. So soll denn Herr los? Läuft alles noch plan? Bitte verzeih all die Unannehmlichkeiten, die du hinnehmen musstest. Mein Kopf bleibt auf meiner Schulter. Er ist unser Verbündeter und der Krähe auch. Was wird jetzt mit dem Lager geschehen? Jetzt haben wir einen Das soll umgebracht. nicht deine Sache Der sein. nichts damit zum Tor kann. Ich werde persönlich das Kommando übernehmen. Easy Du going, wirst Alter. nur die Leiche beseitigen und das königliche Zelt für mich räumen. Mit Vergnügen. Wir bleiben ohnehin nicht mehr lange, oder, Heinrich? Natürlich war es der Falsche. Aber, weiß ich nicht. Denkst du mit? Wir haben nicht Teil dieses Lagers. Wir finden es nicht gut, dass wir da drin sind. Wir wollen, dass diese Leute sterben. Der Krähe und der Musa sind offensichtlich Verbündete von uns. Was ist da falsch? Und jetzt haben wir einen Unschuldigen umgebracht. Er meint, der ist der Mörder, wo es gar nicht war. Und der ist weiter. Der Musa gehört nicht zum Krähe. Also es hätte sich so angegeben. Sicher wissen du es natürlich nicht, aber es hätte sich so angehört. Wie du willst, mit Vergnügen. Wir bleiben ohnehin nicht mehr lange, oder Heinrich? Na endlich! Ja, das war absolutes Pro-Gaming! Ha? Ich bin ein Triple-Spion, Bitch! Na, endlich. Sieh einer an. Der Junge hilft Was, bei der Ermittlung Pro-Dusel? und das steigt ihm sofort Mit zu Ankündigung. Kopf. Aber damit kommst du nicht lange durch. Die Übungen in Siedlitz sind so hart, dass du nicht mehr richtig gucken können wirst. Geh deine Sachen packen. Reicht die Zeit, um noch zu den Bädern zu gehen? Ich habe dort noch etwas zu erledigen. Na gut, aber beeil dich. Ich habe nicht vor, die Reise im Dunkeln zu unternehmen, nur weil du es noch einmal treiben wolltest. Es ist doch scheißegal, ob die ein Team waren oder nicht. Hauptsache, aber der Krähe war es 100%. Somit ist der Krähe unser Verbündeter. Ist alles in Ordnung, Beziehungsweise Herr der Stibor? Feind unseres Feinds, also unser Freund. Da muss ich doch nicht Raketenwissenschaften dafür studiert haben. Was laberst denn du? So, was müssen wir da? Sprich mit Katz. Berichte Katharina, dass die Prager abmarschieren. Schmerz mal nochmal mit dem Herrn Katz.
brauche mehr Zeit für die... Das macht jetzt keinen Sinn. Der Krähe war's auch nicht, ja, wer war's denn dann? Der Musa! Dann ist ja wurscht, ob der Krähe oder der andere stirbt. Hauptsache der Musa stirbt nicht! Bis er dir mal einen Dolch in den Rücken sticht. Dann steh ihn ab. Ganz einfach. Okay, fertig. So, Abzug. Katharina, Katharina. Ich hab das Problem perfekt gelöst. Perfekt gelöst. Ja, ja, kein Ärger, bla bla bla. Ab zu der Deppferina. So, mit der schon in die richtige Richtung, ja. Da war noch eine Nebenquest zum Moor, aber die haben wir jetzt keine Zeit nicht, das hilft nicht. Schade, dann übersehe ich da natürlich erinnerbar Nebenquests, die ich nicht mehr nachmachen können werde, wenn wir mich jetzt da abziehen, aber das hilft nicht. So. Ab in die Badebude! Badebude! Bibidi babidi Badebude! Hallo? Die Prager marschieren ab, berichte Sischka davon. Es geht los. Die Prager ziehen nach Sedlec. Endlich muss ich nie wieder einen Kumanenarsch waschen. Berichte Sischka alles, damit sie bereit für den Hinterhalt sind. Mach ich. Aber gib Acht, wenn's losgeht. Wir wollen ja nicht, dass Knochenteufel dir aus Versehen den Schädel wegpustet. Mein Gott, man hat dir was Schlimmes angetan. Du kannst sicherlich Hilfe gebrauchen. Welche Haarwursten du ihm da? Lea? Hat sie im Mittelalter Kopfmassagen gegeben? So, dann müssen wir jetzt. Hoppala. Dann müssen wir jetzt. Der Großer war der Richtige. Dann. Aber ich verstehe immer noch nicht, wo ich einen Fehler gemacht habe. Richtig ist tot, passt. So. Das ist der richtige Weg. Ich bin gerade runtergelaufen und habe jetzt schon wieder vergessen, wo wir runtergelaufen sind. Der wird um eine Mausen. Was? Ich bin den ganzen Weg da runter gerannt, Kruzifix nochmal, bloß dass sie sagt, ja, ja, und jetzt schmeißt mir rein. Ja, schön dich zu sehen, nicht die Futzen. So, Herr Katz! Oh, da haben wir einen Gelehrten. Soll ich das Spital... Warte mal kurz. Warum siehst du so anders aus? Er ist doch kein Gelehrter. Dann machen wir es so. Ich brauche mehr Zeit. Wir können nach Sedlec aufbrechen. Na Los gut, geht's. Ich bin bereit. Ziehen wir los. Je eher, desto besser. Deserteure, Verräter, Mörder. Ich werde zu alt für sowas. Du warst da fast jetzt richtig gestorben. harter Scheiß steht uns noch bevor. Ich habe keine Ahnung, wie ich dem König erklären soll, dass Herr Grosaf, dem er persönlich das Kommando über seine Soldaten anvertraut hat, ein Mörder ist. Vielleicht wird alles nicht so schlimm und Herr Stibor ist auf deiner Seite. Sigismund war wohl nicht besonders gut auf Grosaf zu sprechen, wie mir zu Ohren kam. Aber das kann er nicht offen sagen, weil das dem Adel nicht gefallen würde. Naja, lassen wir es jetzt gut sein. Sonst kommen wir nicht vor Einbruch der Dunkelheit hier raus. Sedlec wartet! Und der Teufel springt hinter einem Baum hervor. Aber Vater, Christoph, Vater war gleich. als Fuchsteufel zu. Er packt ihn bei den Hörnern, ringt ihn zu Boden. Merse dir. Schlechtester Zeitpunkt ever. Merse dir. Gute Nacht. Wartet. Aber wartet gut. Wartet. Männer. Denn dann, nachdem Vater mit ihm fertig war, Überfall! hat der Teufel... Was? Was ist denn hier? Der Kubienka! Ah, der putzblödig! Jawohl! Sau die Schengen geben. Und ist gleich Ruhe. Botscherei! Ich brauche mein Schwert. Gegen wen kämpfe ich jetzt? Ich wüsste noch. Achso. Okay, halt zu. Darfst du überhaupt schon ein Schwert halten? Oh, da hält man. Wie im Leben!
Das war's mit dir, mein Freund. So, dann haben wir ja mal auf dem Date. Ihr seid alle Truppen. Nehmen wir ihn. Lustiger Bug. Ah, das ist der Katz. Ja, der Katz ist jetzt tot. So, dann hat's die schon. Zu mir! Setz ihn auf! Treffer! Jawohl, Kampf 25. Halt auch noch an die Decke auf, ey. Ein bisschen Schmerzkillen schon hier, da. Oh, da umgefallen. Da umgefallen. Maulhalten. Oh, Loot! Kurwa! Wen haben wir da noch? Kurwa. Scheiße, Holzen schon. echt viel Blut. So, da müssen wir jetzt einmal schnell durchlooten. Das hilft uns alles nichts. Schlägerei! Wir nehmen nur wirklich die Schlüssel können wir immer mitnehmen. Wer weiß, wo man irgendwann noch mal einsteigt zum Sachen klauen. Blöd? Von Toten steht man nicht. Haben wir uns jetzt da gerade unbeliebt gemacht? Na gut, dann... Ja, wieso? Ihr klaut doch, hä? Lass mich doch in Ruhe jetzt. So, was haben wir da noch? Oh ja, den können wir brauchen. Sonst noch was Teures dabei? Nö. Diesen hier. Das schaut auch noch nach deinem Kopf aus. 500 Beinplatten oder auch für einen Tausender dabei. So, das gelangt mir. Du, das gelangt mir. So, er hat schon wieder eine auf die Nuss gekriegt da. So, siehst du, blöd. So. Es ist erledigt. Was ist denn Erledigt. los? Bist du nicht zufrieden? Das, was wir diesen Leuten angetan haben, fühlt sich einfach nicht richtig an. Denk dran, das sind keine Leute, sondern der Feind. Dann schläfst du besser. Glaub mir. Übrigens, wer ist der Kerl da drüben? Der auf unserer Seite gekämpft hat. Er heißt Krähe. Wir haben uns im Lager getroffen. Aber ich weiß nicht, warum er gegen seine eigenen Leute gekämpft hat. Dann frag ihn verdammt nochmal. Sei doch. Jetzt, da er über uns Bescheid weiß, könnte er eine Bedrohung sein. Und noch etwas. Brabant hat seine versprochene Verstärkung bereits hergeschafft. Was wissen wir über sie? Ach, das wirst du schon selbst sehen. Aber jetzt müssen wir erstmal schnell von hier weg. Ich komme mit dir, geht ohne mich, warte kurz. Je eher wir uns hier rar machen, desto besser. Dann Abflug. mal an die Arbeit. Abflug! Wo fahren wir denn überhaupt hin? Teufelszuflucht oder was? Ja. Mit unserem Hinterhalt haben wir wohl in ein Wespennest gestochen, was? Allerdings. Das heißt, dass es in der Teufelszuflucht nicht mehr sicher ist. Ein weiterer Grund, nicht länger hier zu bleiben oder Malleschau anzugreifen. Wir haben Glück. Bula ist gerade von seiner Erkundung zurückgekehrt und meinte, von Bergo sei in der Burg. Und was ist mit Brabants Männern? Ich dachte, sie geben dir ein ungutes Gefühl. Ich vertraue ihnen einfach nicht. Aber der Franzose hat mich überrascht. Das sind keine Grünschnäbel. Wir werden sehen, wie sie sich im Kampf schlagen. Das werden wir. Wir brechen bald auf. Mach dich bereit. Dann planen wir alles Weitere. Da steht, bereite dich auf die Schlacht vor. Gibt es jetzt eine riesen Botscherei einer, oder was? So, gib mir mal einen Trog, ich muss mich putzen, ich bin vorher Blutwurm bis unten. Da ist übrigens unser Hund, den kann ich nicht mehr mitnehmen. Ich hab den irgendwann, der ist in Kuttenberg, hat mich der die ganze Zeit verraten, weil der umeinander läuft wie ein Behinderter und bleibt nicht sitzen, wo ich es ihm sag. Und hab ihn dann nach Hause geschickt und seitdem kann ich nicht mehr... Seitdem kann ich nicht mehr mitnehmen. Ich weiß nicht, was da los ist. Das ist ein bisschen schade, weil da habe ich 5 Skillpunkte drin reingeschissen. So, jetzt machen wir diesen hier. Der einzige, der mit dem ankommt, ist der Bernie. Schwach, Leute. Schwach. So, jetzt passen wir Obacht. Jetzt gehen wir mal. Das einzige, was wir eigentlich machen könnten, ist Bognerwerkzeug benutzen. Ja, das kostet nicht viel. Büchsen machen, brauchen wir nicht. Rüstungsset. Ist irgendwas, ja, der Nackenschutz ist ziemlich demoliert und das Kettenhemd ist ziemlich demoliert. Machen wir mal so. Der Nackenschutz, dann ist voll wahrscheinlich. Können wir noch was reparieren? Was ist noch ziemlich im Eimer? Eigentlich nicht viel. Der Eisenhut, den haben wir nicht auf. Und richten wir unseren Helm noch. Machen wir so. Schneiderwerkzeug. Schneidebib. Ein Gambison, die Kugel, warum nicht? Unseren Wappenrock bestätigen und die Schusterwerkzeuge. Richten wir unsere Schuhe noch her und dann schaut doch das gut aus. Und dann, warte mal, bereite dich auf die Schlacht vor
und dann muss ich mit dem Schankwirt reden, schreibt er gar nicht, da muss ich mit dem Schankwirt zum Hund. Ach so, zum Hund wiederholen muss ich mit dem Schankwirt schmerzen. Okay, das habe ich nicht gewusst. Aber gut, wie soll ich denn da aber drauf kommen? Essen wir mal was! Haben wir auch schon lange nicht mehr da. Was Warmes hat es schon lange nicht mehr gegeben. Ich ziehe die ganze Zeit schon Brezen und Krakauer mit. Muss klar, wo haben jetzt die? Das Schießklar ist oben. Ja, dann machen wir uns doch bereit zur großen Schlacht. Hätte ich gesagt. Morgen! Wo ist der Schischka? Schischka bleibt. Ach, der hat sein Zimmer auch da irgendwo. Nee, ich lege jetzt zum Schlafen, du Zipfe Adam. Wo bist denn? Wieder. Oh. Aha. Interessant. Hey, Schischka. 2,5 Dachse, danke. Was? Okay, 2,5 Dachse ist okay. Was erwartet uns in Maleschau? Warte mal. Speichert man mal sicherheitshalber. Ich glaube, dass es zwar gar gespeichert hat, aber wurscht. Lass mal einmal schnell anziehen. Ist halt auch cool gemacht, dass die wirklich zur Kisten hingehen, deren das zeigt da außer und währenddessen liegt sein Zeug in der Kisten drin. Natürlich hätte man sich noch ein bisschen, hätte man es noch mehr übertreiben können, dass er jetzt Teil mit Animation anlegt. Das war aber totaler Irrsinn. So. Was erwartet uns in Maleschau? Eine kurze, aber dennoch gefährliche Schlacht. Im besten Falle. Und im schlimmsten? Dann bricht die Hölle los. Und wir haben keine weltlichen Sorgen mehr. Also bereite dich gut vor. Das wird nicht leicht. Tja, da bin ich auch mal gespannt. Ich bin bereit. Für alles. Gut. Die Aufgabe wartet nicht. Am Abend trommle ich die Männer zusammen und dann besprechen wir alles Weitere. Dann lass uns warten. No, jetzt klebt der Heinrich Wollen in wir unserem in der Gesicht. Zwischenzeit ein paar kalte Krüge lernen? Ich trinke heute nicht. Ich brauche einen klaren Kopf. Aber sobald von Bergo schmus hinter man Schloss und Riegel ist, sauf ich mit Freuden jedes Fass in der Gegend leer. Tja, gay! Der Rocky schreibt, magst du jetzt mit dem Wappenrock des Feindes rumlaufen? Ich habe ja auch gerade umeinander überlegt, aber ich glaube, dass mir wurscht ist. So, jetzt bin ich gespannt. Große Schlacht geht immer. Ich also zu ihm sagen, was du erwarten, wenn trinken wie Fisch? Fisch kann auch nicht laufen. Und dann hat er dich rausgeworfen? Nein, geht nicht, weil... Ah, vous êtes là. Was geht hier vor sich, Kapitän? A mam nadzieję, że kurwa przeżyjemy. Pojeba oczy. Genug mit dem Geplauder. Ich will wissen, wann wir uns an die Arbeit machen, Schischka. Jetzt. Es gibt keinen Grund zu warten. Von Bergo bleibt nicht ewig in Maleschau. Also heute Nacht. Vor Anbruch der Dämmerung. Sogar die Hunde werden noch schlafen. Dann haben wir genug Zeit. Kann's kaum erwarten. Da muss ich dich leider enttäuschen, Hinek. Ich brauch dich im Dorf. Ach, Scheißdreck. Ich hab mich schon auf die Kanone gefreut. Stimmt, Hey, haben wir jetzt eine Kubienka, Kanone? du warst doch Soldat in Sempach, oder? Ja, aber in der Wacheinheit. Über das Schießen weiß ich gar nichts. Naja, irgendeine Erfahrung ist wohl besser als keine. Ich könnte vielleicht von Nutzen sein, mes amis. Du hast schon mehr als genug geholfen, Franzose. Der Duc de Bourgogne hat einst so eine Bête Lourde in Champmoll vorgeführt. Und ich war dabei. Ist das so, Baron? Kannst du mit so einer Kanone umgehen? Ui, wenn mir ein paar starke Männer unter die Arme greifen. Na schön, Kubienka wird dich begleiten. Wenn irgendwas schief läuft, verlassen wir uns darauf, dass ihr uns rettet. Der Rest von uns lockt die Garnison aus der Festung, sodass wir sie zerschlagen können. Wir teilen uns in 2 Gruppen auf. Ich und meine Männer werden den Dorfbewohnern den Weg zur Festung abschneiden. Die zweite Gruppe betritt das Dorf von der anderen Seite und richtet Verwüstung an. Das wird eure Aufgabe sein. Steckt einen Heuhaufen in Brand, macht ordentlich Lärm. Kurz gesagt, alles, was die Garnison der Festung nach draußen lockt. Verstanden, Teufel? Ja, ein schönes, blutiges Schlachtfest. Sobald sie ihre Nasen zur Tür rausstrecken, schnappt die Falle zu. Und dann machen wir wie folgt weiter. Aufgepasst! Maleschau besteht nur aus ein paar Häusern und einer Schenke. Zum Glück liegt Kunzlins Festung ein Stück weit Gleich über außerhalb mein des Agro Dorfs. denkt, Rezo. Scheiße. Sieht eher aus wie eine kleine Burg. Ja, sie ist gut befestigt.
Sie hat einen Hinkt wieder, Graben, oder? 2 Tore und einen großen Turm. In dem wird von Bergo sein. Außerdem noch eine Zugbrücke und einen Geheimgang. Korytarz był zamknięty, byłem tam. Ja, wir müssen davon ausgehen, dass sie den Geheimgang versiegelt haben. Also müssen wir über die Brücke und durch das Tor. Das ist deine und Carpons Aufgabe, Heinrich. Ihr kennt euch dort drinnen am besten aus. Dann lasst ihr uns rein. Verdammt, die Sache wird so haarig wie die Eier des heiligen Kilian. Ja, leicht wird das sicher nicht. Aber es ist nicht unser erstes Mal. Und außerdem haben wir dieses Mal noch schweres Geschütz in der Hinterhand. Wir müssen um jeden Preis zu diesem Turm gelangen. Und wenn alles nach Plan verlaufen sollte, werden wir von Bergo aus dem Bett zerren. So Gott will, wird er wie ein Stein schlafen. Und noch was. In der Teufelszuflucht ist es nicht mehr sicher. Also ziehen wir uns nach dem Angriff in die Festung Sugdol zurück. Überall ist ein besser als in diesem Scheißloch. Da hast du recht. Eppes. Peter von Pisek empfängt uns bestimmt mit offenen Armen. Er will gegen Sigismund kämpfen? Dann ist das hier seine Chance. Er hat ja schon das letzte Scharmützel mit von Bergo verpasst. Noch Fragen? Was soll ich tun? Was soll ich tun? Du und Samu kommen mit mir. Ich brauche euren jugendlichen Eifer. Ich habe keine weiteren Fragen. Wie schön. Aufsitzen, Männer. Machen wir uns die Dunkelheit zunutze und reiten vor dem Morgengrauen nach Maleschau. Einige Stunden später nahe Maleschau. Maleschau ist übrigens das, wo wir uns in dem Geheimgang unten reingeschlagen haben. Und dann einen Hans und den Franzosen befreit haben. Und jetzt passiert hoffentlich am Herrn von Berghoff das Gleiche. Kurva. So oft reingestoßen. Keine Ahnung, ob das Blut oder Pisse war. Bist du verrückt? Wir sollten doch nur etwas Unruhe stiften. Wie soll das gehen? Sollen wir mit ihnen saufen? Brennt alles nieder. Wo er recht hat. Keine Gefangenen. Nein, hey, wartet doch mal. Was ist, Junge? Was ist das Problem? Müssen wir das gesamte Dorf niederbrennen? Was stört dich daran? Kannst du nicht mal einen einfachen Befehl ausführen? Ich weiß nicht, ob... Hör mal, von Bergo ist in dieser Festung voller Männer. Wenn sie das Feuer sehen, werden sie hinausstürmen, um es zu löschen. Sie werden nicht mit uns rechnen. Ich setze nie das Leben meiner Männer aufs Spiel. Vor allem nicht, wenn ich den Überraschungsmoment nutzen kann. Hast recht, unsere Falle muss zuschnappen. Nein, ich bringe keine unschuldigen Leute um. Ich bringe keine Unschuldigen um, Teufel. Was? Hast du etwa Verwandte in dem Dorf? Was zum Geier ist nur los mit dir? Meinesgleichen starb bei einem Angriff. Machen wir es auf deine Weise, Knochenteufel? Meine Familie kam genauso ums Leben. Sie wurde abgeschlachtet. Und wofür? Kurva, das ist dein Problem. Wir sind im Krieg und das ist nun mal unser Plan, um von Bergo zu schnappen. Wir machen's, wie du willst, bitteschön. Du willst ein Hauptmann sein? Dann zeig, was du drauf hast. Ich kann allerdings nicht versprechen, dass du überlebst. Hm? Natürlich, der Grovatz ist ja ein Soldat gewesen und kein Zivilist. Ja, scheiß drauf! Machen wir es auf deine Weise. Das ist echt nicht. Du hast hier schließlich das Sagen. Schön, dass du das anerkennst. Scheiß drauf! Also dann, gehen wir ans Werk und hoffen, dass unsere ich hab Pläne kurz eingeknickt, dann mal ist nicht doch. schiefgehen. Lasst alle die Richtung Wald laufen am Leben. Die anderen Trottel haben Pech. Oh oh. Lass den laufen. Der hilft niemandem mehr. Was glotzt ihr denn so? Wir haben Arbeit vor uns. Ran ans Werk. Ich behalte dich im Auge. Was will denn diese zwei, du Arschloch? Was man dir sagt.
Das ist sicher nicht geil. Scheiße. Ach du Scheiße. Okay, bringe die Dorfbewohner dazu zu fliehen. Ja, wir können zumindest selbst da. Ja, du musst doch nicht jetzt die Dorfbewohner da abstehen. Und wie soll denn die jetzt dazu bringen zum... Ich muss weg von hier. Brenny? Mein Gott! Was habt ihr euch denn getan? Rettet euch! Lauft in den Wald! Schnell! Abflug! Abflug! Ja, vielleicht finden wir da hinten jemanden. Wer möchte jetzt da mit mir gehen? Was ist mit dir? Ist hin. Küche! Lauf oder stirb! Mit wem kämpfst du? Da ist keiner. Ah, sonst geht Kugel. Lauf! Alle Mann mir nach! Auf geht's! Alle zu mir! Und meine Schwertasse. Hilft denen, haben sie mit uns auch gemacht. Alle zu mir! Und jetzt gehen wir da in Deckung oder was? Alle Mann mir Der nach! Urso von Morgenstern. Der Bula, der Godwin. Wo ist der Schischka? Da ist er. Ich bin zurück. Wie ist es gelaufen? Alles in Ordnung? Ja, das Dorf gehört uns. Was jetzt? Jetzt schnappen wir uns von Bergo. Er ist der Schlüssel zur Befreiung unseres Königs Wenzel. Aber der schwierigste Teil liegt noch vor uns. Aus der Festung wird bald Hilfe eintreffen. Wir verstecken uns an beiden Straßenrändern und überfallen sie. Dann schnappt unsere Falle zu und von Bergo bleiben nur noch ein paar Männer in der Festung. Mit denen machen wir kurzen Prozess. Ich verstehe. Gut. An die Arbeit, mein Freund. Warte auf deine Befehle. Gehen wir mal einen Bogen raus. Und dann können wir auch mal die Kanone raus. Also. Auf was warten wir jetzt? Kommt da von der anderen Seite jemand oder was? Ich kann nicht sehen. Ich kann nicht sehen. Aber die Andi. Oh, ich höre was. Ich glaube, die lädt mal. Lass keine Gnade walten! Auf Achtung! Wir werden angegriffen! Haben wir gelohnt? Auf eure Polen! Kann ich nicht gehen mit dem Ding oder was? Ja, doch, kann ich. Es ist der Vorne! So, moin. Hallo. Achtung! Wir werden angegriffen! Ich kann so nicht zielen! Oh, das ist einer von uns. Hoppala! Es ist der Vorne! Willst du den los? Ja, hallo, ich danke am Blocken! Ich check überhaupt nicht, wer da wird. Fuß gut wischen! Alle die mit dem roten Anzug müssen offensichtlich sterben. Dafür, dass du sterben! War kurzer Spaß, da habe ich nicht recht viel zerrissen. Aber nicht aufs Maul gekriegt. Das war's schon. Mir nach! Jetzt müssen wir ihm noch hin. Backlause. Alles erledigt. Gehen wir zur Festung. Mann und nicht gemacht. Mir nach! Jetzt sind wir schon unterwegs. Sie sind in die Falle gegangen. Und diese armen Seelen sind nun in Gottes Händen. Wir stecken mitten im Krieg, oder nicht? Bis zu den Ohren, Herr Hans. Was ist denn da Bis los? zu den Ohren. Mr. Hesse! Es wird langsam Zeit. Ihr müsst unbemerkt auf die andere Kommst du auf Seite die der Lust, Mauer merci für die kommen. Mitgliedschaft Es ist ab noch bei den dunkel. Chef Habitäre Hesse. So kann man uns nicht sehen. Ich begleite Sie. Das weiß ich Cutscene zu ist schätzen, Donation aber das Verbot. ist nichts für dich. Nur die Ruhe, Pater. Wir werden schon nicht sterben. Ich gebe Ihnen meine besten Männer. Das muss reichen, mein Freund. Ich wüsste zu gern, wie die aussehen. Ehrlich sein, Kralani. Der Rabenleiter. Und Bula gehen hoch, um zu gucken in Festung. Gut, Janosch. Wir kümmern uns um die Zugbrücke. Und du, Heinrich, öffnest das erste Tor für Schischka. Und dann werden wir da reinstürmen wie der Fuchs in den Hühnerstall. Ich verstehe. Dann los. Genau. Fort mit euch. Die Zeit rennt. Viel Glück, Männer. Gut. Die Wachen sind auf der anderen Seite damit beschäftigt, das Feuer im Dorf zu löschen. Gehen wir, Männer.
So, Mauerklettern. Mr. Hesse, ich habe keine Ahnung, wie lange du schon anwesend bist, aber ich hoffe, du verstehst da nur ein Wort, was ich sag. Und die Mitgliedschaft war nicht voreilig gemacht. So, was der, wie krabbelt man jetzt da über die Mauer? Ah, da haben wir eine Leute dabei. Jetzt. Kriegen wir schon. Laufen wir mal. eine gute Stelle. Dort. Oh, ich habe ein bisschen aufs Maul gekriegt. Also, warte mal kurz. Materialien, Quest, ne, Nahrung. Haben wir mir nicht irgendwie, habe ich einen starken Such gegen Schmerzen? Bringt das irgendwie Ernährung, Energie? Habe ich nicht sowas wie ein Ringelblumen aufgesetzt, heilt über einen Zeitraum, ja, sauft man den ein, also wurscht. Genau da. Bevor wir gar nichts saufen, Mach schon. bisschen halt schon. Kurz warten. Kurz warten, Kurva, Blatt. Wo rennst denn du jetzt hin? Ich wollte doch mal schauen, was da so los ist. Was soll ich machen? Heinrich, du gehst als erstes. Ich Gib geh. auf die Wachen acht. Müssen wir wieder sneaky von hinten Leute abstehen. Hört man dann noch schon? Heinrich, Also. klettere die Leiter hinauf. Aber leise. Wann bin ich leise? Bin der Heinrich, hallo? Automatisch. Öffne das Tor. So, da sind 2 Wachen, die haben alle da oben, gell? Das ist uns mal wurscht. Ach du Scheiße. Alarm! Ah, Scheiße. Alarm! Ich hab Scheiße gemacht. Mistkerle! Ihr werdet sterben! Geh mal, zu. Zu. Mann, halt zu! Ha! Scheiße. Alarm! Okay, verkackt! Hallo, ich kann Hilfe frei! Okay, einer ist weiter. Los, kriegen wir so an, das kriegen wir so an. Hat's die schon? Wo ist noch einer? So, ich mach's dir auf. Kannst du im Kampf nicht tun. Ja gut, dann müssen wir halt gleich erst erschlagen. Das hilft nicht. Was soll ich machen? Was ist mit ihm? Da ist ein Besi um. Schnell auf mal. Muss ich nur noch dieses Tor öffnen. Ich arbeite dran! Die Tore für den Knochenteufel öffnen. So, rein jetzt da! Attacke! Scheiße! Was ist denn schiefgelaufen? Ja. Hey, Männer! Was ist denn mit der beschissenen Brücke? Kurva! Euch hinter den Karren! Schnell! Ja, ich schieß schon ein paar runter jetzt da. Warte mal. Verdammt! Wir sind hier auf dem Jetzt haben wir sie einfach noch links geschossen. Das ist ja wie auf einem Schießstand! Verdammte Mistkerle! Was der jetzt? Ich kann mich nicht umbringen. Wow, was soll ich jetzt machen? Es gibt noch Hoffnung! Wir haben noch die Kanone! Es geht um Leben und Tod! Hilf doch endlich was, Jenka! Kann man den nicht umbringen, oder was? Ja gut, der ist jetzt mit viel gutem Willen ist er vorbei. Ja, sag einmal! Okay, man kann die killen, passt. Ein bisschen Schießübungen, schaut überhaupt nicht. Hat's ihn schon. Ja, klappt du. Wir haben noch die Kanone! Wir müssen nur durchhalten! Gehen, Leute, noch mehr raus. Hat's die schon. Jetzt habe ich ihm zweimal durchs Knack durchgeschossen. Da. Haben wir's schon! Birgit liegt vorne auf der Couch und ist eingeschlafen, die hört das nicht. Da legen wir aber noch viel auf der Mauer rum. Was ist denn mit der Kanone? Schießen wir den Turm zusammen! Ja, halten wir nicht mehr durch. Was können diese Trottel eigentlich? Ja, ihr versagt, es tut mir leid. Lass ihnen Zeit! Tja, ich glaube, wir haben nicht so viel Wir Zeit. haben keine Zeit mehr! Wo hab ich denn die Armbrust her?
shit. Oh, ihr kriegt einen Flashback. Auf geht's. Formation! Zum Angriff! Einfach Stil zusammengeschossen. So, jetzt geht's weiter, oder was? Was ist der geile Umschwing, dass du da irgendwo umeinander hast vorhin? Greisliger Hund, du Greisliger! Hat's dich schon! Du musst aber hinten ins Kreis eindroschen. Ah, wie ist das, wenn zwei Leute auf einen einhauen? Das ist gar nicht so cool, gell? Oh, hat er kein Schwert mehr? Liegt aber ein Hofer. So, halt von Hand. So, der hat einen Flashback. Rein in die, Olga. Hat's dich schon. Was ist mit dir da? Sprich mit Kapon und Schischka. Besprechen, wie es weiter. Wo wird denn da schon wieder? Da wird wieder irgendwo mal angeschossen. Wollt ihr gerne sterben? Wollt ihr gerne sterben? Der Einzige, der hier stirbt, Mr. Berghoff, das bist du. Schmiedesohn, komm her! Schmiedesohn, komm her. Ich bin doch eh da. Da ist der. Wer ist denn der Wappner Hagen Trott? Was machst du denn da? Wir müssen das beenden. Komm zu uns hoch. Ja, da ich gerne, aber ich bin da, aber ich kann nicht mit dir schmerzen. Was ist mit dir? Ach, wir warten mal auf den Schischka, oder was? Schießen da Leute? Wir müssen das beenden. Komm zu uns. Du hast das... Was machen wir jetzt? Wir sind am Arsch. Von Bergo verkriecht sich im Turm. Er hat dort Schützen und uns läuft die Zeit davon. Wir müssen weiter mit ihm reden. Die da unten... Jetzt verhandeln wir. Ja, wir werden jetzt nicht aufgeben. Ganz genau. Auf geht's. Wir statten mal dem königlichen Kämmerer einen Besuch ab. Hey, ihr! Da oben im Turm. Wir wollen reden. Hergehört! Feuer einstellen! Mal sehen, was von Bergo sich einfallen lässt. Gar nichts. Er sitzt in der Falle. Kämmerer, du bist umzingelt. Ich schlage eine ehrenhafte Kapitulation vor. In dem steckt doch kein Fünkchen Ehre. Kannst du mir nur einen Grund nennen, warum ich das tun sollte, Pirkstein? Haben wir mir Kanonen? Mir gefällt es hier sehr gut. Ich warte nur zu gern auf meine Verbündeten aus Kuttenberg. Ihr könnt dann mit ihnen reden. Und ihr macht eine Menge Lärm. Eure ganzen Schüsse müssen bis ins Lager der Ungarn vorgedrungen sein. Wohin soll das alles führen? Wir können das hier und jetzt beenden. Da stimme ich zu. Das hat doch alles keinen Zweck. Und obendrein ist es in der Anwesenheit einer adligen Dame überaus unangemessen. Rosa Rothart? Herr Kapon? Heinrich! Boah, du Drecksack. Lösegeld wäre für beide Seiten eine Lösung. Es ist Zeit, die Seiten zu wechseln, Kämmerer. Ganz gleich, wie viele Männer es uns kostet, du wirst sterben. Du kennst uns und weißt, dass wir nie aufgeben. Und dich lassen wir ganz sicher nicht zurück. Du weigerst dich also, unsere Geisel zu werden? Willst du uns zum Äußersten treiben? Du wagst es. Na gut. Aber merk dir eins. Ganz gleich, wie viele Männer wir verlieren. Du wirst diesen Tag nicht überleben. Wir haben deine Kanone. Und wir werden nicht eher gehen, bis alles zerstört ist. Und jetzt sind wir geliefert. Pah! Ihr seid wirklich eine Bande von Holzköpfen. Was tun Sie da drin? Ich werde sicher nicht mit Trotteln verhandeln. Uns geht die Zeit aus. Die ungarische Reiterei könnte jeden Augenblick auftauchen. Dann haben wir wirklich gequickt. Reden wir nicht länger um den heißen Brei. Herrje! Du bist ja wirklich selbstbewusst, Herr von Bergo. Aber wie du ja bereits gehört hast, würden wir liebend gerne deinen Turm in Brand stecken. Also, wenn du das für eine bessere Lösung hältst, als dich uns zu ergeben und uns dann bei der Befreiung des Königs zu helfen. Das wäre für unseren König sogar noch hilfreicher, als auf das Lösegeld von so einem kleinen Fisch zu warten. Damit meine ich dich, Otto. Sehe ich genauso, stecken wir den Turm in Brand. Ich werde Rosa nicht in Gefahr. Ja, Rosa, das hilft jetzt nicht. Das ist Collateral Damage. Sehe ich auch so. Ein Angriff auf den Turm wäre Selbstmord. Uns bleibt nichts anderes übrig, als
ihn in Brand zu stecken und zu hoffen, dass Rosa nichts Schlimmes geschieht. Hey, Otto! Hast du das gehört? Du lässt uns hier leider keine andere Wahl. Männer, holt Pech, Äxte und Feuerholz. Wir zünden den Turm an. Himmel! Maria, Mutter Gottes! Nein! Das könnt ihr nicht machen! Seid ihr verrückt geworden? Wollt ihr euch mit dem Tod einer Dame belasten? Ruthards Tochter? Du lässt uns keine andere Wahl. Du bist hier der Sünder, Otto. Heinrich, nein! Das geht doch nicht! Das kann nicht euer Ernst sein! Ihr Schweine! Für wen haltet ihr euch? Genug! Hört auf! Ich lasse es nicht zu, dass ihr eine junge Frau lebendig verbrennt. Hörst du mich, Pirkstein? Gilt dein Angebot noch? In der Tat. Bekomme ich eine Garantie? Selbstverständlich. Dir wird nichts geschehen. Du hast mein Wort. Dein Wort, Pirkstein? Wir sind keine Barbaren, wir sind Adlige, Herr Otto. Deine Leiche hätte keinen Wert für uns. Ha! Wie unverfroren du doch bist, Hinek. Aber ja, ich vertraue dir. Wenn es um Lösegeld geht, kann man sich auf dich Das war mir schon klar, verlassen. Franz. Das ist mir aber scheißegal. Wie entscheidest du dich, Herr von Bergo? Dem Teufel kannst du später noch schmeicheln, so viel du willst. Ihr habt mich überzeugt. Ihr habt recht. Es ist nicht im Interesse des Königreichs, gegeneinander Krieg zu führen. Im Gegenteil. Wären wir Verbündete, könnten wir alle gewinnen, den Frieden sichern und unseren König retten. Also gut, einverstanden. Da hat er sich jetzt wir aber kommen ordentlich- raus. Da hat er sich jetzt aber schnell gedreht irgendwie. All of a sudden. Das glauben wir ihm jetzt einfach so. Nach der Nummer oder den Nummern, die er abgezogen hat. Ah, wie launisch die Schicksalsgöttin doch ist. Eben noch an der Spitze und schon liegt man am Boden. Wieso ist der nicht in Ketten? Wer hätte damals in Neberkov so eine Entwicklung vorausgesagt? Bewegung. Los! Was? Dachtest du, ich lasse dich foltern, so wie du mich? Unter anderem ein Grund, warum wir mit dem... Wir haben eine Rechnung offen. Ah, wenigstens ein bisschen. Du wirst für deine Taten bezahlen. Nein, er steht unter meinem Schutz. Er ist ein Mörder. Er hat den Tod verdient. Das Kim schon noch. Niemand wird hier umgebracht. Scheiße, war das ein Knall. Mir dröhnt der Schädel. Jetzt kommt die Herde, So die Digga. Bourbon hat geladen, letzte Kugel. Hätte beinahe ihn gekostet Kragen. Ist Wunder, dass Franzmann noch lebt. Heute hattest du Glück. Das passiert nicht nochmal. Bisschen viel Blut hängt an den Rüstungen oft. Schau mal den Schischka, Alter. Der Siehst fast nichts anderes als rot. Finger Gottes ist am Arsch, Otto. Entschuldige, das muss ein Heidengeld gekostet haben. Oh, meine Dame. Ihm hat nichts mehr mit Nun, uns ich zu denke, tun. wir sind hier fertig. Wir haben, was wir wollten. Holt die Verwundeten und alles von Wert. Wir ziehen ab. Selber unser Schicker, oder? Es hat doch geheißen, dass Reiter unterwegs sind. Reitet ruhig los. Ich sehe mich ein wenig um. Wir sehen uns ein Na wenig gut, um. Pass auf dich auf. Warum pisst denn ihr immer? Egal in welcher der Cutscene, der Kubierka ist immer am Pissen. Was ist denn mit dem? Dieser geile Vollidiot. Tanz mit dem Teufel, sprich mit Capon und Schischka, hilft dabei, vom Berghof gefangen zu nehmen. Haben wir erledigt. Hauptquest abgeschlossen, Hauptquest begonnen. Oratores. Reite nach Sukdol, um dich den anderen anzuschließen. Und ich habe das Gefühl,
Ich habe das Gefühl, das ist ein richtig guter Punkt. Haben wir zwar keinen Cliffhanger nicht. Jetzt rennen wir da noch ein wenig auf, dann reiten wir nach Sugdol und dann hören wir uns einmal den ganzen Bumsgaudi da an. Vielleicht kriegen wir dann noch. Spitzpfeil. Nimmer. Den nimmer. Den nimmer. Gibt's da was zum Looten? Nicht wirklich, gell? Der Pissler, das Ring. Vielleicht können wir noch ein bisschen in. Vielleicht gibt es ein paar Kisten irgendwo, wo wir aufbrechen können. Gibt es ein paar. Oh ja, da schau hier. Ja, am besten schwere, damit wir ein bisschen mehr Skillpunkte kriegen. Wo müssen wir sein? Da so. Oh. Jawohl. Brauchen wir nicht. Geht bloß um Skillpunkte. Jetzt wart's aber frei fürs Wochenende, sonst hängt's gegebenenfalls wieder fest. Weiß das jemand? Weiß das jemand, wenn ich da jetzt zu denen hinlaufe, dass wir wieder festhängen? Ich darf mich natürlich jetzt übers Wochenende gerne mal frei bewegen, damit ich ein paar Nebenquests machen kann und so weiter, weil sonst kann ich das ganze Wochenende wieder nicht spielen. Weiß das jemand, der schon so weit ist? Ja, die ganzen Vollidioten da ausräumen, das rentiert sich sowieso nicht. Aber in die Gemächer kann es ein paar Sachen geben. Weiß das jemand? Ja, die ganzen Kisten aufbringen, das rentiert sich auf alle Fälle. Oh. Passt gut gegangen, da ist aber nie recht viel drin, gell? Ich weiß leider nicht, ich bin genau da jetzt auch. Ich glaube ja, aber eher nicht so lange. Hängst noch nicht gleich fest. Mehr würde gerne wissen, was der weitere Plan ist, dass wir ein bisschen einen kleinen. Oder schauen wir uns das einfach, das ist ja jetzt auch wurscht. Das ist was. Das ist das nächste, was ganz groß anzukreiden ist. Die Treppen in diesem Spiel, Alter. So, es ist an so viel Stein, dass du nicht einfach Treppen aufgehen kannst. Das ist ein wenig nervig. Das könnte man fixen. Oder das hätte auffallen können. Ist das eine Kisten? Nein. Das hätte auffallen können, wie man das Level gestaltet. So ehrlich muss man auch sein. So gut wie das Spiel ist, scheißegal. Versuch du mal in Plattenrüstung eine Treppe zu stellen. Ich kann auch mein Klaugewand anziehen. Ja. Trog war nicht schlecht. Jetzt gehen wir da mehr auf. Da geht es reibungslos. An die meisten Steinen geht. Was ist denn da los? Achso. Interesting. Da haben die ganzen Sperren nur aufgebaut und so, aber wo ist das Lagerrand? Da gerade. Oh shit, da kommt man nicht auf. Frage mich, wie er runtergekommen ist. Was haben wir da wieder? Öffnen. Ah, da liegt ein Würstel drin, das nehmen wir mit. 16 Würstel liegen da drin, die nehmen wir mit. Das ist aber klar. Point of No Return nach dem Gespräch kann man aber noch entscheiden. Dann hören wir uns das Gespräch in Ruhe am Montag an. Da haben normalerweise auch ein paar mehr Leute da, damit die das auch mitkriegen. Ich glaube, da ist der rote Faden dann ein bisschen direkter, dass man uns auskennt. Was ist das? Haben wir da Zimmermanns Axt. Ja, da waren wir schon herin, glaube ich. Gell? Unten waren wir noch nicht. Kann man unten auch noch umeinander gurken. Da haben wir einen Trog, da waschen wir uns einmal. Springscheibe, versucht mal den Platten. Wenn das jetzt wirklich wahr ist. Wenn das jetzt wirklich wahr ist, dass ich in Plattenrüstung die Treppen nicht gescheit aufkomme. Anderen. Schießscharten, da steht ein Schädel. Das haben wir letztes Mal schon ausgeräumt. Da muss ich noch mit da haben wir noch Kisten. Ah, die haben wir damals schon aufgebrochen wahrscheinlich. So, da komme ich nicht auf mit der Rüstung. Jetzt, wenn ich mich jetzt umziehe und komme dann auf, dann flippe ich voll aus. Ist einfach an wirklich viel Stein, dass man die Stufen und Stirn nicht anfangen kann zum Aufgehen. Ja, ein bisschen bitte. Schönheitsfehler. Schönheitsfehler. Was soll ich machen? Brot! Schnaps! Haben wir brauchen. Stehlen ist ein Waffenknecht, brauchen wir nicht. Oh, da kann man auch noch runtergehen. Was haben wir da noch Schönes? Haben wir da noch was Schönes? Auf der Playstation ist der Treppenberg nicht. Das ist auch interessant.
Weil vielleicht hat es was mit FPS-Geschichten oder sowas zum Tor. Das ist ja in Skyrim auch gern mal so. In große Rollenspiele, da wenn die Frames über 60 gingen, dann funktioniert das Spiel generell einfach nicht mehr. Naja, das ist der Geheimgang wahrscheinlich gewesen. Komme ich nicht mehr genau drüber erinnern. Ja, das kann schon sein, da war der Aufgang und da waren wir dann. Ja, gut. Sei es, wie es sei. Meine Damen und Herren, ich glaube, da haben wir heute wieder ganz Stück geschafft. Das war mir ein Fest. Ich werde hier nun auf den Speichern-Button drücken. Und bitte stellen Sie sicher, dass Sie auf den Like-Button drücken. Es hat Spaß gemacht. Und weil der Papa heute ein bisschen kaputt ist, machen wir heute nicht bis um 12, Viertel nach 11 lang da. Jetzt ist nur die Frage aber, wenn wir da mal speichern und beenden. Gehen wir zurück. Und da die Song, make sure to leave a like. Kuss auf die Nuss, merci fürs Zuschauen. Wir müssen uns noch, es kommt halt immer noch so viel, ja, ich weiß schon, wir haben einiges zu tun. Wir haben am Mittwoch davon gesprochen, dass wir mir nächste Woche mal den Fulltime-Streamer ausprobieren. Ich sage euch jetzt was, ich habe eine schlechte Nachricht. Nicht, dass es grundlos einfach, nein, das tun wir doch nicht. Es gibt tatsächlich einen Grund, 2 sogar. Irgendjemand hat mir in die Kommentare eingeschrieben, eine einfache Frage, Birger, was ist der Grund, dass wir jetzt mit aller Gewalt so schnell wie es geht KCD 2 fertig kriegen wollen? Und ich bin da gesessen und mir denkt, berechtigte Frage. Weiß ich nicht warum. Dann ist mir wieder eingefallen, warum ich mir das so gedacht hätte. Erstens, so ehrlich muss ich auch sein, es zirkt sich langsam ein wenig. Ich möchte halt fertig werden damit. Aber wir machen es einfach folgendermaßen. Da muss ich jetzt ganz kurz mal schnell meine Streaming-Tage, mein Spiele-Release-Plan rausholen. Der ursprüngliche Grund war, weil Killing Floor in 2 Wochen rauskommt. Dummerweise ist Killing Floor auf unbestimmte Länge verschoben worden. Das hat mir, glaube ich, der Bahako hat mir das eingeschrieben. Im Discord drin. Das ist natürlich blöd. Somit werden wir im März einfach beibehalten und dann, glaube ich, haben wir auch fertig. Sage ich dir, wie es ist. Nächste Woche. Übrigens auch Ansage an den Nachschau-Squad, bitte in die Kommentare. Ich hoffe, dass es euch passt. Also, ich möchte auch wissen, wenn es euch nicht passt. Ist auch sehr wichtig, wenn irgendjemand, langsam darf jetzt mal wieder was anderes spielen, bla bla bla. Das ist das erste Spiel, das ich ziehen darf. Last of Us 2 war deutlich lästiger auf Dauer. Ich konnte auch sagen, warum. Weil Last of Us 2 sehr repetitiv war. Das hat dasselbe Problem wie God of War 2. Also Ragnarök. Es ist im Grunde immer das Gleiche. Das Gameplay ist immer das Gleiche. Schleicher, Leitunbringer, groß Viech kommt, Cutscene. Schleicher, Leitunbringer, groß Viech kommt, Cutscene. Dann irgendwo in ein Loch oben und so weiter und so weiter. Das hier wiederholt sich nicht. Es ist permanent irgendwas anderes. Es ist permanent und das, ich habe noch nie, stimmt vielleicht nicht, aber schon lange nicht mehr, eine solche fesselnde Story über verfickte 50 Stunden gesehen. Die so inszeniert war, die so gut geschrieben war, die so gute Charaktere gehabt hat, die so eine gute Welt gehabt hat. Das ist für mich Peak Writing in RPGs. Da kommt kein Skyrim, da kommt kein Fallout, da kommt auch kein Fallout 3, 4, 1, 2, sonst irgendwas, nichts davon. Das Einzige, was da mitschwimmen kann in kürzerer Zeit, ist für mich Baldur's Gate 3. Das kann nur mitschwimmen. Vom Umfang, von der Detailreiche, von den Charaktere, von etc. etc. Das ist einfach nicht wie ein Game, sondern eher wie ein Film. Ja, Mischung einfach irgendwie. Es ist so, es wird irgendwie nicht langweilig. Ich meine, ich kenne mich ja selber, ihr kennt es mir auch lang, nur ich kann normalerweise sehr, sehr, sehr schlecht mein Maul halten während dem Spiel. Mein Gott, ich habe es aber so gewohnt, ich möchte umeinander blödeln und keine Ahnung. Das tue ich hier nicht. Habe ich zumindest das Gefühl. Natürlich blabbel die manchmal in Cutscenes ein, aber ich versuche mich zusammenzureißen. Ich glaube, sonst warten schon lang 3/4 der Leute weg. Ich möchte es ja auch selber mitkriegen. Wir machen es weiterhin einfach so. Red Dead Redemption 2, das stimmt, das erwähne ich normalerweise aber auch immer. Ist aber auch schon wieder ziemlich alt, muss man auch dazu sagen. Eigentlich ist es noch älter, glaube ich, weil das ist für den PC ein Jahr später rausgekommen und da hab's ich erst gespielt. Leider Gottes Offstream. Heute auch für eines der besten Spiele jemals. Und Welten vor allem und so weiter. Darum bin ich ja sehr gespannt auf GTA 6.
Weiß ich nicht, ob wir es da noch einen draufsetzen wollen. Ich weiß es nicht. Und ich glaube, es gibt echt viele Wege, die Story zu spielen. Es gibt so viele Wege. Ich bin kurz davor, dass ich mir übers Wochenende einen Spielstand vor dem Stream lade, mache die Nebenquest mit der Katharina, weil mich die Mord-Nebenquest da interessiert. Aber gut, das Spiel ist mit 800% Liebe gemacht und gut ist. Ist das Geld wert? Mehr als das. Mehr als das. Es ist mehr, die hätten da 80 Euro drauf, die hätten da 80 Euro draufschreiben dürfen. Und ich war, das wenn jetzt, angenommen, heute war es gut. Wir hätten wir jetzt ab, das war's jetzt, Berghof, Umbruch, es ist gut. Wäre ich zufrieden gewesen. Erstens, auf der Map haben noch so viel offene Nebenquests, das lächerlich ist. Und es haben nicht irgendwelche Pimmel-Nebenquests mit, ja, können wir bitte den Steuer aussehen, holen wir 10 Kickerl. Solche Quests gibt's auch, aber die meisten haben mit so viel Liebe gemacht und mit so viel Backstory gemacht, dass das einfach schön zum Spielen ist. Du brauchst Zeit. Wer da ein Actionfeuerwerk der Wort oder zum Beispiel was durchaus berechtigte Kritik von vielen ist, das Kampfsystem ist ja sicher ein Scheißdreck. Sagen wir wieder bei ich nenne es aber jetzt Monster Hunter Syndrom. Das halte ich auch für einen Scheißdreck. Das musst du halt mengen. Und ich finde das Kampfsystem, je länger das ich jetzt spiele, finde ich gar nicht so schlimm. Überhaupt nicht mehr eigentlich. Der erste Teil ist da welten schlimmer. Gibt es, glaube ich, 2 mehrere Richtungen und das war deutlich unkamperter als jetzt im zweiten Teil. Das Einzige, was mich nervt, ist gegen mehrere Leute gleichzeitig. Das ist lästig. Aber da haben wir auch schon wieder eine Rechtfertigung einmal gehört. Ja, schau dir du mal, ob du gegen 3 Leute mit einem Schwert da stehst und 3 Leute prügeln auf die ein. Da ziehst du auch den Kiez an wahrscheinlich. Egal, ob die gute Schwertkämpfer sind oder nicht. Für 150 Euro hätte ich mir das auch geholt, weil es so gut ist. Das ist vielleicht ein bisschen übertrieben. Aber mir stinkt ein bisschen im Nachhinein, dass ich mir nicht die Deluxe Edition gekauft habe. Nicht, weil ich dann irgendwas Tolles kriege, sondern weil die einfach das Geld verdient haben. Und was sowieso schon mal klar ist, wenn da jemals ein DLC kommt und angeblich kämen DLCs, selbstverständlich wird sofort auf der Stelle wieder alles liegen gelassen und das Speck spät. Könnt ihr euch gleich schon mal drauf einstellen. Das ist aber eh klar. Und wie ist jetzt der Plan, Herr Kies? Stimmt, ich habe den Plan noch gar nicht gesagt. Montag, Mittwoch, Freitag. Volle Kanone durchziehen. Das haben wir noch nie gemacht. Ich hoffe, ich schieße mir damit nicht selber in die Knie. Und in dem Monat, wo wir die ganze Zeit nur KCD 2 spielen, haben die Leute fort, die es nicht interessiert und kommen nie wieder zurück. Das war natürlich ein bisschen ärgerlich, aber dann hilft es mir auch nicht. Was soll ich dann machen? Und ja, Killing Floor kann ich da mal ausstreichen. Es kommt am 20. März kommt Assassin's Creed Shadows. Das wäre mir auch sauber, wenn es im Game Pass ist. Also wenn es in dem Ubisoft Scheißdrecks-Pass ist. Dann werden wir uns das ansehen. Wenn ich mir das kaufen muss. Scheiße, dann weiß ich es auch nicht. Dann schaue ich, ob ich irgendwo einen Billo-Key herkriege. Das müssen wir einmal anschauen. Ich erwarte nämlich eine dermaßene Shitshow, dass du einen Vogel kriegst. Wenn sie es nicht nächste Woche nochmal verschirmen um 3 Monate. Mark my words. Ich bin nur wegen KCD 2 gekommen. Herr Weigel! Hast du vorher bist du erst seit KCD 2 Streams dabei, oder was? Auf Steam 1 Stunden, 59 Minuten spielen und Refund. Assassin's Creed Shadows kommt auf Steam? Haben sie es jetzt eingesehen, dass mit einer Drecksplattform kann ich Spiele verkaufen? Wir es alle zum Gaben zurück. Zum Gabe oder Gaben? Bin jetzt behindert. Gaben, glaube ich. Wir sollen zum Chef von Steam zurückkommen. Wie? Das kommt nicht auf Steam. Ja, das war eine Frage, ich weiß nicht. Ich beschäftige mich nicht so mit Ubisoft-Spielen. Außer einen Stream lang und schreie alle 2 Sekunden 80 Euro! Wobei ich mir bei Assassin's Creed Shadows gar nicht so sicher bin. Das kann da 180 Euro kosten mittlerweile. Darf mich nicht wundern. Der Tobi bleibt treu, das ist wichtig. Der Meister schreibt, ich kann mich nur erinnern, wie wir geschmerzt haben wegen Eftel Daisy jetzt. Und was haben wir jetzt? Eine einmalige Reise. Absolut richtig. Du, ich hab erwartet, dass er gut spielen wird. Ich habe nicht erwartet, dass es so gut wird. Muss jetzt einfach freiwillig sagen. Für mich ist das hier bis jetzt auf alle Fälle Game of the Year. Und wenn das nicht anerkannt wird, dann ist Game of the Year einfach wie Oscars gestaged. Wenn das nicht Soundtrack abgeiert, Art Design abgeiert, was sind denn noch so typische Dinge? Ich kenne die Kategorien beim Game of the Year natürlich nicht auswendig.
Aber keine Ahnung, wenn das nicht mindestens 5 Awards abgeiert oder reihenweise Awards abgeiert und in die Game Awards selber 5 und Game of the Year, dann kann es nur von GTA 6 genommen werden. Was kommt denn noch so, was eventuell in Richtung Game of the Year gehen könnte? Doom, Kingdom Come 2, Civilization Sim, wobei ich das nicht gespielt habe und ich habe auch nichts angeschaut dazu, ich weiß nicht, wie die Reaktionen sind. Ja, Assassin's Creed Shadow ist auch groß genug, dass ich bin auch dann so fair zu Ubisoft und sage, wenn Assassin's Creed Shadow so gut spielt, dann sage ich das. Dann spielen wir es vielleicht öfter wie einmal. Max! Ich bin schon lange dabei, aber KCD 2 ist Endstufe. Weißt du, dass es ein bisschen kreislig ist? Das Spiel hat auch Nachteile. So ist das nicht. Und zwar einen ganz großen. Ab jetzt schauen alle Spiele scheiße aus. Und ich muss jedes RPG mein Leben lang mit KCD 2 vergleichen. Und merke erst mal so, wie schlecht andere Spiele sind. Monster Hunter. Gut, kann man nicht miteinander vergleichen. Ich tue bloß ein bisschen sticheln, was das eben ist. Max, merci für den Zwickel. Basti, merci für den Resub. Ich glaube zwar nicht, dass ich jeden Tag am Start sein werde, aber selbstverständlich bleiben wir grundsätzlich am Birkbett und am Vollbier-Squad treu. Das wollte ich hören, Basti. Nein, machen wir nächste Woche nicht nichts Fulltime-Streamer. Nochmal, also jetzt aufmerksam zuhören. Nächste Woche ganz normal, wobei das auch nicht ganz normal ist. Wir sehen uns am Montag, am Mittwoch und am Freitag. Alle 3 Streams wahrscheinlich wieder in Überlänge, weniger Schmatzen am Schluss, dafür ein bisschen mehr Spulen bis um 11, damit wir fertig werden. Also ich möchte natürlich fertig werden, aber ich glaube, es kommt noch so viel, dass wir nächste Woche auch nicht fertig werden. Und dann schätze ich, wie viel Playtime ist dann das nochmal? Sagen wir mit 2,5, 5 Stunden. Dann haben wir bei 8 Stunden nächste Woche ungefähr, also grob reine Playtime. Und dann haben wir die Woche drauf nochmal. Und dort würde ich gerne an einem Montag fertig werden. Ja, an einem Montagabend würde ich gerne fertig werden. Und dann haben wir wie viel, das ist dann der 15. Teil. Ich hoffe, dass wir es so hinkriegen. Schauen wir mal. Das muss ich dann nächste Woche ausloten, so dass wir am Montag das Finale haben. Kann hingehen. Muss nicht, aber könnte. Sprenge schreibt, GTA 6 müsste in den nächsten 8 Monaten rauskommen, um ins Game of the Year zu rutschen. Release-Termin wo? Da warten wir auch schon seit Ewigkeiten auf den zweiten Trailer und es tut sich nichts. Also ich zweifle da schwerst an, dass GTA 6 dieses Jahr kommt. Das zweifle ich schwerstens an. Wie lang hat ein Rockstar das letzte Full-Release-Game von einer selber war ja Red Dead 2. Das war 2018, glaube ich. Wie lang vorher hat ein Rockstar Red Dead 2 angekündigt? Das war aber relativ kurzfristig, wenn ich mich richtig erinnere. Das ist allerdings schon wieder 8 Jahre her, keine Ahnung. Die werden kaum ankommen mit, ja, in 2 Wochen ist Release, fun. Das nicht, aber so ein Vierteljahr kann man schon machen, denke ich. 3 Monate oder so. Wann wäre KF3 normalerweise gekommen? Bei mir steht bei Steam 25. März. Was ist KF3? Ja, Killing Floor. Ich Vollidiot. Ja, das war bis heute. Warte, ich kann es vorlesen. Wo ist denn der, wie hat es mir geschrieben? Der Bahako hat es mir geschrieben. Achtung, ich lese es euch vor. Dear Killing Floor fans, we've made the decision to postpone. Dieses Wort kenne ich nicht. Killing Floor 3's launch to an undecided date later in 2025. Das heißt, sie wissen das Datum noch nicht mal, aber später 2025. Und ich finde, sie haben das typische Battle released, wie irgendwie alle, so wie es Cyberpunk gemacht hat, wie es jetzt Assassin's Creed Shadows hat so gemacht, ja, ein Bild im Stil von Killing Floor 3 und dann steht da der Text drin so, ja, ich tue das so leid, bla. Aber ich finde, im zweiten Absatz sind sie sehr ehrlich. After taking the time together and discuss feedback from our recent closed beta, we've realized that we missed the mark. Our goal isn't just to make Killing Floor 3 an ambitious step forward for the franchise, but also to maintain the core experience that you've come to know and love. Sie haben einfach verkackt. Sie hören offensichtlich auf die Closed-Beta-Tester und verschieben sie jetzt nochmal und arbeiten weiter dran. Gut, ob das jetzt ehrlicher ist als der Rest, kann keiner sagen, keiner arbeitet da. Ich weiß natürlich auch nicht, aber mein. Wolfric!
Kuss auf die Nuss. Glaub nicht, dass es gestaged ist. Siehe Baldur's Gate 3, wurde auch als absoluter Underdog gefeiert. Also ich habe da keine Ängste. KC2 wird's rocken. Bis jetzt ja. Hast absolut recht, ja. Der Baldur's Gate 3 ist auch aus dem Nix gekommen und es ist ja kein Action-RPG, sondern wirklich ein reines Rundenstrategie-Action-RPG. Game of the Year wird. Ist absolut insane gewesen. Und abgesehen davon absolut zu Recht, das war eines der besten Spiele der letzten Jahre. Geht auf alle Fälle in die Top 5, wenn nicht in die Top 3 des jetzigen Jahrzehnts bis jetzt. Man 5 Jahre noch lang, aber trotzdem. Solche Perlen kriegt man maximal einmal im Jahr, wenn nicht einmal alle 5. Im gleichen Genre maximal einmal alle 5. Zähle übrigens auch Path of Exile 2 dazu. Wenn sie sich so weiterentwickelt, wie es sich entwickelt. Geht noch dazu. Elden Ring, selbstverständlich. Baldur's Gate 3, KCD 2. Ich gehe mal davon aus, GTA 6, aber Rockstar ist auch nicht unfehlbar. Da kann auch ein Riesenhaufen Scheiße kommen. Haben wir nur so für Spiele, die wirklich absolutes Gold sind? In die letzten 5 Jahren. Haben wir da nur so gehabt? Ist von AC Shadowlands nicht was geleakt, also Hardcopy-mäßig? Ist ein guter Punkt, da habe ich auch mitgekriegt. Irgendwo in China oder so, keine Ahnung, wird Assassin's Creed Shadows, werden Hardcopies verkauft. Auf Ebay, glaube ich. Also, was heißt Hardcopy? Das eine DVD-Hülle mit dem Spiel drin. In Indiana Jones war auch gut, selbstverständlich. Aber bei Indiana Jones, so ehrlich muss man auch sein, es war saugut. Kann man auch gut vorstellen, dass das durchaus ein paar Nominierungen kriegt, irgendwo in Game of the Year, vielleicht sogar Game of the Year. Das ist durchaus möglich. Aber so ein Game of the Decade war es nicht. Es hat mich sehr überrascht, es hat sehr viel Spaß gemacht, war sehr kurzweilig, aber so ein richtiges Game of the Decade wie jetzt Witcher 3, WoW, Ocarina of Time, Secret of Mana, Skyrim. Gut, Ori ist jetzt auch kein Game of the Decade. Cyberpunk hätte ein Game of the Decade werden können, wenn man noch 3 Jahre gewartet. Half-Life Alyx, Elden Ring, hängt hinter mir, Dark Souls 3, gut, das ist 10 Jahre alt. Fuck, Alter, Dark Souls 3 ist 10 Jahre alt. Und ich kann es immer noch auswendig. Goddammit. Der Simato schreibt, Noob-Minuten, Copies hard was? Eine DVD-Hülle. Eine DVD-Hülle mit einer DVD drin oder einer Blu-ray halt, das ist eine Hardcopy. Ich weiß nicht, wie ich es anders erklären soll. Ist es überhaupt spielbar ohne Online-Update? Cyberpunk? Ja, da sage ich nichts dazu. Das hätte so gut sein können. Und es wird von vielen auch sehr gefeiert. So ist das nicht. Aber der Zug ist für mich einfach abgekommen, mich interessiert es nicht mehr. Ich habe zweimal angefangen mit dem Spiel, ich habe so 2, 3, 4 Stunden reingespielt. War dann nicht mehr bei so einer Tussi, da baust du wenn ich mich richtig erinnere, da baust du eine Sperre auf der Straße und du wartest auf dem Dach und dann kommt jemand und die bereitet dann Hinterhalt. Bis dahin habe ich zweimal gespielt und dann habe ich aufgehört, weil ich mir irgendwie gedacht habe, ja, ich weiß es nicht. Ah, so, sorry, sagt das halt. Sagen wir doch, Simato Hardcopy ist gleich physischer Datenträger, DVD etc. Damals hat man schon nicht nur digital besessen. Das ist auch was mir echt abgeht. So richtig geile Special Editions oder einfach nur normale Editions, aber nicht in so einer behinderten DVD-Hülle, sondern wirklich in einer PC-Spielebox. Da ist ein kleines Handbuch dabei, vielleicht eine kleine Karten von der Spielwelt und so weiter und so fort. Aber mei. Okay, Decade ist ausgeschlossen. Wir waren jetzt mit Diablo Immortal. Ja. Auf dem Handy ist das wahrscheinlich wirklich so ein Game of the Decade. Die verdienen sich damit dumm und dämlich. Bloß nicht bei uns da, weil wir mir gescheit nur sind. Aber der Koreaner von Welt, der scheißt da drauf. Das mag er, wenn er sich im Shop Sachen kaufen kann. Pokémon Schwurbelrosa. Also ganz ehrlich, Pokémon ist sowas von, Entschuldigung, 1999 möchte sein Spiel zurück. Ich kann es nicht mehr sehen. Ich finde interessant, dass das immer noch so funktioniert, wie es funktioniert. Da liefert doch Nintendo nicht auch seit Jahren einen Schrott nach dem anderen ab. Ich krieg's nicht mit, weil ich keinen Switch nicht habe und keine Nintendo-Spiele spiele.
Ich mag richtige Spiele spielen. Kann man so nicht sagen. Die Mario-Spiele haben brutal gut. Aber selbst Zelda ist abgestunken für mich. Da bin ich auch wieder, wie bei Monster Hunter. Gibt Millionen von Leuten, die neue Zeldas feiern, wie heißen's Breath of the Wild und das neue, weiß ich nicht einmal, wie es heißt. Die waren so schlecht. Waren die schlecht. Also wer das feiert, dem kann ich nicht helfen, Alter. Dem kann ich nicht helfen, Alter. Verstehe ich nicht. Aber gut, Sachen müssen sich halt im Laufe der Zeit einmal ändern, da bin ich wahrscheinlich wieder sehr out of the touch. Tears of the Kingdom heißt ja. Grundschulen halten den Pokémon-Hype seit 20 Jahren am Laufen. Wahrscheinlich. Wird Game of the Year, wirst du schon sehen. Wer Pokémon? Schwurbelrosa. Na, gut, das glaube ich nicht. Na? Das letzte gute Zelda war Skyward Sword. Ich weiß gar nicht, was war das letzte, was ich gespielt habe. Also, Breath of the Wild war das letzte, was ich gespielt habe. Ich werde den Moment nie vergessen. Da war mit einem Spezi miteinander. Wir haben uns die Wii U-Version noch gekauft, also keine Switch-Version. Die haben wir gespielt. Haben uns extra freigenommen. Er ist am Freitag gekommen. Haben wir gespielt. Geschlafen, heimgefahren, wiedergekommen. Am nächsten Tag, am Samstag, weitergespielt. Samstagmittag. Ja, wir pimmeln mal so umeinander und dann rennen doch da diese 4 großen Viecher umeinander. Oder haben es bloß 3 sogar, ich weiß nicht mehr. Die großen Viecher umeinander, die gleichzeitig ein Dungeon sind. Aber man denkt eigentlich, oh ja, cool, warum nicht? Und dann gehst du so rein, dann machst du den Dungeon und nach 10 Minuten ist der Dungeon durch. Dann habe ich gedacht, okay, das war jetzt ein gescheiter Kindergeburtstag, was zur Hölle. Dann den zweiten gemacht, dann den dritten. Das ist dann schon ein bisschen schwerer geworden. Und ich denke, ja, kommt ein bisschen das Zelda-Feeling auf, Dungeons cool gemacht, coole Ideen. Wow, ist cool. Und dann haben wir den 4. fertig. Und dann haben wir gedacht, ja, so wie das halt in jedem Zelda ist. Erstmal 3 Amulette farmen und dann kommst du in die andere Welt und dann geht's erst richtig los und so. Und wie das in Ocarina of Time war, fangst du erst an, 3 kleine Dungeons, dann die großen richtig, die immer schwieriger werden, damit sie das halt so schön zieht. Nö. Nach dem 4. Dungeon war es Speichern. Am Samstagmittag. Da hab ich gedacht, was? Und es gibt Leute, die geben dem Spiel 98% haben sie jetzt hier geschissen. Und jetzt soll ich da auf der Open World, auf der 8 Millionsten Open World Map umeinander laufen und irgendwelche Raumschiff Dungeons more? Wozu? Was? Alter, wenn ich in der Open World irgendwelche sinnlose Beschäftigungstherapien absolvieren will, dann spiele ich Far Cry. Oder irgendeinen anderen Schrott von Ubisoft. Oh Gott, Nintendo, no! Also furchtbar. Furchtbar! Ich mag das neue Zelda-Zeug auch nicht, aber mein 10-jähriger Sohn fährt jetzt Vollgas, denkt, das ist so ein Generationsding. Das kann gut sein, ja. Das kann ja gut sein. Dann nimm mir am Switch weg, stelle mir Nintendo 64 mit Ocarina of Time und sage ihm, was richtig gut ist. Geht's da eigentlich schon am Sack? 3-mal in der Woche streamen, ich würde es auch optimal finden. Na, im Winter nicht. Also, ich rieche schon, wo die Frage hingeht. Wird es im Sommer nicht geben. Weil ich am Freitag auf die Nacht, jetzt halt, tue ich was anderes. Also da sitze ich wahrscheinlich meistens draußen saufen mit der Frau zu, wenn ich es nicht schon am Donnerstag tue, wie gestern. Oder geh fort, geh essen oder tue irgendwas. Also wird sich über den Sommer nicht ziehen. Aber, wenn wir ein gutes Spiel haben, kann man das natürlich auch im Sommer mal ab und zu machen, dass man am Freitag einen Stream hat, wenn ich sonst nichts zum tun habe. Und so versuche ich jetzt sowieso, je nachdem, wie wir fertig werden, geht es den ganzen März noch so dahin, bis wir mit KCD 2 fertig sind. Und ich denke, dass am 28. März der letzte Freitagsstream für diese Saison ist. Da spielen wir dann Commandos. Und dann ist schon wieder, dann haben wir noch 4 Monate, dann ist Sommerpause. Wir haben doch gerade aus der Sommerpause gekommen, möchtest du mich eigentlich verarschen? Was zum Fick? What the fuck happened here? Naja. So, und jetzt gehen wir ins Bett. Da hätte ich vorgeschlagen. Das ist mit 3,12, hätte man später auch kommen. Hast du eigentlich schon Pläne für den Sommerurlaub? Nein, noch gar nicht. Aus diversen Gründen ist es dieses Jahr ein bisschen schwierig zu planen. Warum und weshalb, will ich hier nicht besprechen. Aber ihr habt vor ein paar Wochen einmal ein Herzhalsspam da reingeschissen. Das ist der Grund dafür. Urlaubspläne, also wann ich kann da ich sage es mal, in Urlaub da vom Stream schmatzen. Was ist jetzt nicht? Mikrofon sogar. Mal so als seichte Vorwarnung. Jedes Jahr bin ich eine Woche nicht da in meiner Urlaubswoche und ich bin 4 Wochen, ich bin den ganzen August nicht da. Gibt es keine Streams. Und ich bin das erste Mal am Überlegen, weil ich finde, da habe ich so ein bisschen
von Weihnachten weg bis Juni, ein halbes Jahr lang, ohne eine kurze Pause wenigstens einmal irgendwo jede Woche 2 bis 3 Mal streamen. Das ist im Grunde nicht fair, aber man gewohnt sich an alles, dass ich in der Osterwoche mal eine Woche nicht da bin. Dann ist alles Feiertag und keine Ahnung. Mal gucken. Das war in 1,5 Monaten. Wir werden sehen. Schauen wir mal, was die Spielesituation sagt. Auch nach Ostern geht es jetzt richtig weiter mit neuen großen Spielen. Da kommt Doom mit dem Mai. Ende Mai kommt der Elden Ring DLC. Und dann haben wir schon wieder Menschspurt. Danke für den Herzsalzbäm. Brennt uns immer noch unter den Nägeln die Geschichte. Ja, da gibt's das. Ich werde mich nicht daher sitzen und das in der Öffentlichkeit verzeihen. Scheiße, wer hat das Skyward Sword geschrieben? Ich habe wirklich gerade überlegt, ob ich es gleich anstecke, die Wii U. Haben Sie rein? Skyward Sword ist gut. So, Schluss jetzt mit dem Herzsalzbäm. Dankeschön. Freunde der Sonne, vielen jetzt. Wie Ostern ist in 1,5 Monaten. War doch gerade erst Januar. Ja, so geht's mir die ganze Zeit. Jetzt haben wir dann Mitte März. What the fuck? ich höre schon auf, dass ich Zeit mitschaue, weil es nur noch utopisch ist. Dankeschön. So, viel wichtiger ist aber das Dankeschön an alle, die heute zugeschaut haben. Vielen Kuss auf Nuss. Sehr gut. Mir wundert es, dass wir noch nicht vom Hocker abgetragen von lauter Suri von gestern. Vielen Dank fürs Zuschauen. Like reindreschen, Abo reindreschen an alle Neuen. Küsschen aufs Nüsschen. Ich wünsche Ihnen ein schönes Wochenende. Wenn er nicht im Discord ist, ab ins Discord. Da schreibe ich jeden Sonntag eine Ankündigung, was wir die Woche drauf spielen und wann. Die Freitagsstreams sind normalerweise nicht regelmäßig. Die haben nur im Winter versuche ich jeden zweiten zu machen, wo ich mich richtig gut drauf gehalten habe, glaube ich. Und ansonsten ist es dann jetzt auch relativ bald wieder vorbei, ab April dann, wenn die Zeitumstellung gemacht worden ist. Warum übrigens? Weil ich mir irgendwie immer komisch vorkomme, wenn ich um 8 Uhr da sitze und es ist draußen hell. Das ist immer irgendwie seltsam. Außerdem fängt es dann auch wahrscheinlich ab Juni, Juli wieder an, dass wir da drin schwitzen wie eine Drecksau, auf das habe ich gar keinen Bock. So, nun schleichet euch dahin. Vielen Dank fürs Zuschauen. Dankeschön für die ganzen Donations. Dankeschön für die ganzen Resubs. Ganz großes Dankeschön für alle neuen Mitglieder. Das war nicht auch wieder überdimensional viel im Vergleich zu normal, wobei da momentan sowieso schon wieder alles aus dem Ruder läuft. Kuss auf die Nuss, schleichet euch dahin. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Wir sehen uns am Montag um 20 Uhr und dann schauen wir weiter. Kuss auf die Nuss! Haut sie sich rein! Okay, bye! Das war schon wieder fast zu laut. Nicht, dass ich einen Schläge von der Alten kriege. So, und nun schleicht euch dahin! Fußvolk! Bis Montag! Ein schönes Wochenende! Okay, ciao!